Mitnehmen. So, meine Freunde einladen, hä, von Freundeliste. Und dann den Mumukan. Du kommst mir mit Mumu und ich komme dir mit Greenpeace. Greenpeace J. Der große Mumukan und Greenpeace J. Ja, Mann, das passt doch. Ja, so geht's, hä? Ja, sicher. Weil Mumukan alles kann. Ja, Mann. Größe Mann vor dem Marsch. Größe Wand von Mumukan. Spieler. Ja, Mann. Doppelrotor von Trevor. So. Der größte Mann von Murakan fährt voran. Weil er ist ein Taliban und hat Nein, das hast du Megafon. Jetzt gesagt. Ich bin kein Taliban, ich bin einfach nur ein größer, Tut wahnsichtiger mir Mensch. leid, kein Taliban, ein Talibanese. So, wieso sind wir jetzt eigentlich da oben? Wie kommen wir runter? Ah, das ist eine gute Frage. Das kann ich dir so nicht sagen. Müssen wir jetzt irgendwie auf dem Dach und ein Heli nehmen oder was? Hat es da überhaupt ein Heli auf dem Dach? Ich würde eher sagen, abspringen. Alter, dann verrecken wir. Hui! Weil ich weiß nicht, ob ich einen Fallschirm habe. Irgendwo auf dem Dach oben sollte einer sein. Und sonst probierst du es auf gut Glück mal aus. Komm schon, Mumukan fährt Autobahn. Mal bist ruhig, wie soll ich da oben springen ohne Fallschirm? Ah, da, warte, ich sollte ja den Fallschirm haben, oder? Ah, da kommst du mit dem Oppressor. Digga, bei dir werden Leute verschossen. Sag denen, sie Nein, sollen die später erschiessen. Irgendwo da müsste ein Fallschirm sein, aber wo? I don't know. Warte mal, erst, wie macht man überhaupt Fallschirm auf? Ich habe das bis jetzt noch einmal gemacht, aber Mit bei X? Flüge mit X, wenn ich gesprungen bin. Jo. Nein, nicht von da. Von da bringt's ja gar nichts. Ah, fick. Spinnen. Ab und zu regt er mich so dermaßen auf. Ha. Ja, da. Anscheinend habe ich doch einen gehabt. Und bin trotzdem auf die Fresse gefallen. Wieso hast du mich eigentlich nicht mit dem scheiß Oppressor mitgenommen? Das ist ein Einplatzer. Was für eine Idiotie. Ich weiß. Naja, da kann ich Regt mich auch schon die ganze Zeit auf. Darum wäre eben da das fliegende Auto gut. Fliegende Auto? Der Deluxo. Meinst du der Wiese? Ja, voll. Der Der, kann wo ja nicht aussieht, fliegen. doch, der, wo aussieht wie das Auto von Dings, von Back to the Future. Ah, der, ja. Ja, Mann. Ja, der kann ja fliegen. Voll. Und es hat ja auch sogar der andere Auto vom James Bond, der weiße Maserati oder was das Ah ja, ist. aber der kann tauchen. Eben, der kann tauchen. Voll. Ja, der braucht man ja bei der hohen Mission da. 8-2 Mission. Und bist du schon vorne gefahren oder was? Du bist Ja. irgendwie rausgeflogen. Du bist schon vorne gefahren. Ja, voll. Okay, ich brauche ein bisschen Zeitchen. Das Auto ist noch ungetuned. Voll okay. Oh, du kämpfst schon, okay. Nö. Ja. Darum habe ich eigentlich so den Weg sozusagen verloren und Ich kämpfe wirklich noch nicht. Ich bin jetzt gerade von meiner Oppressor abgestiegen. Packe jetzt meine Du bist Sniper ja- aus und fange an. Ah, fick dich, du scheiß Lastwagen. Dings wollte ich aber unbedingt kaufen irgendwann. Ah, der Muscle Car da, wo wie der Shelby GT 500 aussieht. Okay. Ich liebe Muscle Cars, man. Ich bin Muscle Cars süchtig. Aua! Ah, da unten ist Ja, schon ist ja- einer. Ja, eben. Du hättest von der Dings aus müssen schiessen, von der Satellite aus. Bei dir wird auch Leute umgebracht, man. Sag denen, es jetzt aufhören. Wofür da? Go for Tommy. Oh. Ich bin schon da und fighte mit dem. Jo. Cool. Was für ein fucking Aimbot. Kein Team, Mann. Ich stehe hinter dem Auto und bekomme einen Headshot. Nein. Links Woher bist kommen du jetzt dann auch gekommen? noch. Links ist hinten. Und oben beim Geschützturm hat es auch noch einen. Der ist tot. Und dort rechts neben dir sollte noch einer sein. Nein! Hat er doch noch einer verletzt. Wo sind die? Da hinter dem Haus. Ja, gar nicht zu weit führen, man. Ich muss da rauf. Der eine habe ich. Den einen habe ich. Und es hat noch irgendwo ein neues. Ah, wieso musst du? Ja, dort, ich sehe ihn. Hallo? Noch Was einer. hängt bei mir? Ah, gut. Okay. Es kommen noch mehrere auf einmal. Oh, jetzt bin ich scheiße positioniert. Oh, Heli kommt auch noch. Geil. Sorry. Hass grad. Gut. Alter, da kommen mehrere. Ja. Scheiße positioniert. Pass auf. Ich glaube, sie kommen ja so Waffe. Das ist zwar ein bisschen Cheat-Waffe, aber Put something between you and the ER! Du musst für den auch Muni kaufen. Jo. Einfach Minigun-Munition. Ja, okay. Ist keine Cheat-Waffe, ist halt einfach eine Minigun. Aber ein bisschen bessere Minigun. Nein, gar nicht, wirklich. Sie ist gleich gut wie die andere. Ja, okay. Kannst Sieht du nur den hübscher nicht aus. abknallen? Doch, aber ich hang da innen gerade ein bisschen fest. Weil der blöde Wichser da bei der Tür steht und nicht vorkommen will. Käse. Ja, jetzt muss er leider bei den Helis alleine klar. Das tut mir leid. Für meine Inkompetenz. Tja, Naja, 500.000 für eine Waffe ausgeben, das ist schon ein bisschen zu viel. Uff, es lohnt sich. Und wir sind auf einem Zuschauer. Herzlich willkommen. Aber wie gesagt, du musst dir noch Twitch machen. Aha. Voll. Da hast du noch ein Like von mir. Gracias. Das ist dann wie noch Bestechung, weißt du, damit du dann zu mir. Ich nutze alles so aus, was ich finde, weißt du, damit ich da mehr Leute mitbekomme. Die du mir selber noch berühmter werden als ich. Alle. Ja, eh, warum nicht? Gönn dir. Nein, Spaß. Gönn dir Berühmt Berühmtheit. werden. Gönn dir Fame. Das Ganze werde ich so oder so bekommen, also. Alter, ich bin größenwahnsinnig, ich bekomme das alles so. Und jetzt fliegst du über den Gegner. Ja, Du musst sie zerstören, Kollege. Ja. I know. Und du sagst, ich sage nur beim Fliegen. Hallo? The fuck? Ich mach nicht. Nein, ich frage mich, wieso ich nicht kann schiessen. Ah, ups. Du hast die Rakete drin. Du weißt, wie du wechseln kannst, oder? Ja. Ich habe nur den Knopf nicht gefunden zum Schiessen. X. Und mit dem Vierer kannst du wechseln. Wenn du es nicht gewusst hast. Ein paar Tage ohne Zucker kann ich die Verwirrung ansteigen. Bisschen. Rechts von dir unten hat es noch eine Sicht. Autsch. Autsch. Hat er dich verwischt, bevor du ihn erwischen hast können. Alter. Alter! Nee. So, Neustart. Jetzt machen wir die richtig so, ohne dass wir platt gehen. Oder? Ja. Du willst unbedingt bei dem Tower raufgehen, oder was? Hm? Wir müssen dort raufgehen, dort ist der Laptop, den wir müssen hacken. Ja, das können wir am Schluss machen, nachdem wir alle Gegner zerfleischt haben, oder nicht? Ja, habe ich ja schon gehabt. Es kommen ja wieder neue. Ja, nein, wenn du dort raufgehst, suche ich mir irgendwo anders eine Position, dass ich nur von einer Seite Gegner bekomme. Easy. Ah, Mann, aber ich kann jetzt fett Anschiss, das nochmal zu machen. Es ist ja nicht viel. Ja, nicht viel, aber ich schieß mich an. Kannst du mal tot bleiben? Ja. Geht rund. Klötenschuss. Links vom Heli kommen zwei, Links vom Heli. Drei sogar. Oh, die sind bei mir gerade aus dem Sichtfeld. Ah, ich schieße auf die. Sind Au, fast au, tot. au, au. Ficker. Oh, da hinten hat's noch viel. Digga, was sind das? Also jetzt viel weniger, aber ja. Glaube ich doch nicht. So. Und nervt dich der Lastwagen? Nein, nicht ganz. Er hilft mir sogar, dass ich nicht getroffen werde. Jetzt nicht. Und jetzt verschwerst du mir die ganze Sicht auf Gegner. Toll gemacht, Rudi. Ja, Toll sorry. gemacht. Der verrückte Greenpeace James. Ich habe Bum Bum. Ein bisschen zu viel Bum Bum. Seh nix. Ficker. Ah. Jetzt sehe ich was. Es hat noch einer, wo in dem Flugdings drin ist. Wie der erste Schweine da. Dort? Mhm. Okay. Ja, zu tief. Ja, verwitscht. So. Dort ist der. Take him out! Can't see him! You're gonna die, bitch! Nur noch zwei. Einer rechts und einer links. No! They escaped! Whoa! Ah! Down. Nein, ich tue hacken und du kannst auf mich aufpassen. Okay. Und lauf, und lauf. Komm schon, hack! Mal endlich, du. So, extrem brute force. It's over! Fuck! Und fertig. Ja, jetzt können wir den Grab suchen. I'm looking out! Zulu! Hostile! Fall behind! You messed with the wrong man! Aber das mal auf normalen Kämpfen nicht wieder. I need some help! You! Give it up! You fucking pussy! Hold in! Cover me! Kommen wir rauf? I'm gonna sit down your neck! Oh, jetzt kommen sie. Show's over, clown! Hell no! Eat that! Give me a hand over here! Hau ab. You're gonna die, bitch! Easy nur, easy nur, easy nur. Give me cover! God, no! Reloading! Jeder Job, ehrlich, ja, mein Job ist euch zu töten. You fucking pussy! Rennen die jetzt die ganze Zeit alle nur unter uns rum? Busy! Ja, Spaß. das Problem ist, der Heli ist hinter uns. Ah da, der ist auf dem Dach. Fucking pussy! God, no! You're dead! Warte, lass mich mal anschauen. Schlechte Idee gewesen. Nein. Triggern, Keep me covered! Dass sie sich bewegen. Ist keine schlechte Idee, oder? Nein, aber sterben ist eine schlechte Idee. Ich wäre ja nicht gestorben. Fast. Ich habe noch mit einer Überhälfte von meinem Panzer voll. I need cover! Das Problem ist, weil da halt zwei Leute da sind. Ja eben, dann müsste es eigentlich sowieso raufkommen. You messed with the wrong man! Da mach ich mal kurz noch eine raus da. Give it up, ass! Oh, Achtung! Retreat! Da bist du gestorben. Ich bin eingeklemmt gewesen. Ah, zwischen mir und der Tür. Ja. Sorry, Schon gut, mein Fehler. Schon gut. Ah, wer schießt jetzt wieder auf mich? I'm out! Ah! Bin wieder tot. Sorry, der erste Dings ist auf mich gekommen. Scheiße. Alter, tschüss, Da Mann. Fuck. Tschüss. Der hat nicht geschossen. Der hat nicht geschossen. Weißt du, um Ecke Boah, schiessen. rassistisch. Nö. Um die Ecke schiessen. Ist Alter, das wie gegangen? Rassistisch ist das Game, Mann? Wegen? Wegen? Ja, will? Lasst uns einfach nicht gewinnen. Nur weil wir Ausländer sind. Ja, wir sind keine Amerikaner. Ja, eben. Ist doch klar. Sind wir Ausländer. Aber das Ganze mit der Pressure, das ist ja, das regt mich immer noch auf. Was? Dass es ein Plätzler ist, man. Ja, voll. Dass es einfach nur ein Plätzler ist. Das ist ein Motorrad, man sollte zwei Platz haben. Das ist auch rassistisch, man. Ich schwöre. Rassismus pur. Tja. So, wieder von vorher. Wieder wie vorher. Snipe. Ist jetzt echt mit dem Dings reingefahren? Ja. Dezimieren nennt man das. Ja, aber über die Hälfte von denen sind noch da. Hast du nicht recht effizient dezimiert, man? Egal. Ich habe Einfach ein dezimiert, bisschen. das ist alles, was zählt. Verstehst du? Und die Wut rausgelassen, hä? Genau. Es schießt nicht auf einen geilen Mothercar, Mann. Ach so, da ist er. Einer ist irgendwo ganz dort hin, aber wo genau, weiß ich nicht. Der Rest ist alles so wie vorher. Ich fahre ein bisschen weiter vor. Oh. Ah. Die nehmen ein paar Minuten. Im Bus ist noch einer und noch ein paar, die draußen sind. Schiessest du auf mich? Nein. Ja, nein. Ich sehe nicht von der anderen Seite, also mach keinen Scheiß. Ich habe die Türe aufgeschossen. Wo ist das Problem? Was, meine? Nein, da oben. Einer von den Helis ist auch schon teilweise beschädigt. Entschuldigung. Wow. Könnte sein, dass ich vielleicht vorher aus Versehen mal mit der Oppressor drauf geschossen habe. Ich bin ja hure schlechte Rückendeckung, ich sehe gar nichts. Ist egal, ich mach dir platt. Ich weiß nicht noch, wie viele Gegner da sind. Also ich habe jetzt So, gerade noch zeigt einen ab. Weggemacht. Es zeigt ab und zu gar keine roten Punkte mehr an, Mann. Es geht mir auf den Sack. So, ich muss später dann mal wieder Snacks kaufen. Na voll. Sollte ja. Hä? Wohin schiessest du? Ja, ab und zu, wenn es nicht angezeigt wird, schieße ich in die Luft, dann reagiert NPCs. Du bleibst jetzt dort hin, oder was? Ja. Okay. Oh Mann, geh doch an den scheiß Laptop an, du. Ah. Achtung, da kommt Besuch. Ja, die haben mich ein bisschen im Visier, das ist gut. Schau du wegen dem Heli. Ja. Hä? Ich bin im Haus drin, Mann, die können sie nicht treffen. Kein Da, der Problem. Heli. So, Heli weg. Kommst du klar? Ja. Die kommen eh nicht mehr auf, also. Ja. Schauen. Doch, einer kommt rauf. Oh. Wo schießt da noch einer auf mich? Ja, weiter links von dir. Ah, Schon am Boden. ja. Und es hat noch einen einzigen. Frage nur wo? Da hinten, hinter einem großen Blechhaus. Okay. Dort wieder zwei, dort wo ich schieße, ist tot. Ja. Fertig. Ich nehme den, der ein bisschen beschädigt ist. Na, macht keinen Unterschied, kann auch ich nicht. Ja, du bist nicht so ein guter Pilot. Momentan. Warte, bis ich das Flüge auch aufmache. Schiessest du eigentlich mit der gelenkten Rakete? Ja. Also einfach, wir dürfen nicht zu weit reinfliegen. Oh, ich habe kommentiertes Kommentar. Ich komme nachher go lesen. Entschuldigung, jetzt muss ich mich gerade kurz konzentrieren. Nein, ich bin tot. Wegen? Ja, mich hat einer aus dem Heli rausgesniped. Ja, meine Kleine kann nicht zu nah reinfliegen. Ja, wir sind eh fast tot. Der letzte, glaube ich. Nein, eben darum habe ich nicht so darauf geachtet. Ich hab gemeint, es sind weniger. Jetzt kommt aber dann, sollte ich runterfliegen, dann kannst du einsteigen. Ja, wäre vielleicht noch cool. Oder kommst du mit der Presse, bist du ja nicht da. Aber ja, komm. Scheiß Teil. Nicht zu weit rein. Nice. Yes. Kannst du dann mit der Sniper anschiessen? Und etwas Besseres. Mit der Minigun oder was? Nö, ist Gefechts-MG, aber MK2. Ja, okay. Oh, Mumu. Glaubst gar nicht, hast mir sogar gefehlt, wo ich weg gsi bin. Ja, sicher kann ich dir das glauben. Ich bin ich. Ich werde immer vermisst. Das ist so, du bist eine gute Mumu. Du wieder ein guter Greenpeace J bist. Oh, das ist doch nicht so gut, Ficke. Oh, Heili. Ah. Heli. Wo ist meine Sniper? Nein, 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 nein. Da. Oh oh. Digga, ich kann dir da nicht helfen, so. Ich bin am falschen Das ist Platz. kein Problem. Kein Problem. Dann mache ich alles von wieder mit der Rakete. Und gut ist. Gib ihm. Aber wenn du die Noobs zerstückelt hast, kannst du dann noch mal kurz landen, dass ich vorne kann einsteigen kann. Ja. Dankeschön. So, da fällt jetzt nur noch einer. Komm schon. Ich glaube, der sollte ich besser mit der Dings. Na, da kann ich. Ah, Mission fertig. Easy. Easy peasy. Oh, 22. Ja, Mann. Auch nicht schlecht. Ich glaube, das stimmt halt auch. Je länger eine Mission dauert, umso mehr bekommst Voll. du. Gefällt gut. Gute Mission. Ja, sehr schön. Gute Missouri. Waka waka. Sollte ich versuchen, dir noch eine Einladung für Sitzung von mir schicken? Ja, eh, vielleicht geht's, ja. Was ist los? Da tönt so. Ja, mir ist alles egal. Hä? Nein, alles gut? Tönt schon übermüdet. Bist du heute auch wieder zurückgekommen? Nein, gestern. Aber ich Nicht? habe irgendwie hure komisch geschlafen mit dem Car. Ja. Ja, und Mit dem im Gar Car ist, ist sowieso. Ja, Auto, Gara, du schlafst halt immer hure Scheiße. Da kannst du es nicht ändern. Hast du die Einladung bekommen? Nö. Okay. Ich schwöre, das Spiel regt damals hure damals auf. Eingeladen statt bei mir. Du musst nochmal vier Eckli. Aha, okay. Gut, perfekt. You know, okay. Direkt noch einmal geschickt. Also, okay. Und der Stefan ist online gekommen. Ich lade ihn direkt schnell in die Party ein. Geil ausgesehen irgendwie. Okay. Weißt du, was ich meine? I think so. Stefan! Ciao. Und schon wieder draußen. Stefan! Und Scheid ist auch online. Oh, den laden wir auch ein. Stefan! Nie glitschen. Ah, Okay. Okay. Pferderennen, das läuft einwandfrei. Ich habe Ja, jetzt was? schon 4 Millionen gemacht. Ohne Scheiß, was? Das muss man nachher dann noch erklären, wie das geht. Voll einfach. Gehst go Einzelwetten, musst natürlich Glück haben und das Pferd tüpfen. Ja, voilà, da gerade da an, dann da bevor jetzt Du kleine Fotze, wo bleibt mein Ui. kommentiertes Kommentar von kommentierte Kommentierer, die Kommentare kommentieren irgendwie sogar der Scheiß. Stefan, ich habe kein Wort gehört. Was hast du gesagt? Also Pferde, dann Pferd, Wette und was? Welches Pferd? Einzelrennen, nur bei den Einzelrennen. Dort ist ein Pferd, in der Hoffnung, dass du gewinnst natürlich, oder? Gewinnt oft eins, aber ja, gewinnst am wenigsten. Ja, und dann? Nachher, bevor du die Wette erhöhst, klickst du X und bleibst drauf und gleichzeitig sehr schnell Pfeiltaste gegeben. Okay. Und das musst dann das ganze Rennen X draufbleiben. Okay. Also du schalten nur 10 Dollar oder 100 Dollar Wette. 200. Ja, 100, 200 Wette und du hast sozusagen wie, als ob du über 5 oder 10.000 gewettet hast. Nein, nachher tust du dementsprechend bei jedem, wenn es 1:1 oder 5:1 ist, gerade das Maximum, wo du könntest gewinnen. Und gewinnen. Ja. Ich habe einen Screenshot gemacht, ich habe 250.000 gewonnen, weil ich aufs 5 gesetzt habe. Okay. Ah, hoppala, ich muss noch meinen Sound abstellen. Du musst den Kommentar go lesen. Moment! Ich will nicht, dass mein Video gelöscht wird. So. Okay, was für kommentiertes Kommentar von Kommentierende, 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 Kommentare, kommentieren. Was geht? Sein Was mein Kommentar nachher lesen? Hoffe, hast grad Internetabsturz. Karma. Ja, wenn du verreckt bist, vom Heli abgeschossen worden bist, habe ich mir so geschrieben: "Karma, Bitch." Aber ich habe nur Karma geschrieben. Ah ja, also ich habe gehört, du willst mich zum Rennen herausfordern, ja? Was für ein Rennen, Len, was schnurst du für einen Scheiß? Eigentlich hättest du Arsch Der noch nicht Mike mal hat müssen da erzählt, sein. dass du da voll hart am Trainieren bist und mich Einem jetzt da voll reissen kannst, Ich ja? kann wollen üben, so dass ich so à la Pro komme. Ich kann von Wallride und das shit, Alter. Ich bin gestern online, ich habe das ein Riesenrad gedreht, irgendwie 15.000 verballert in dem Casino und finish. Schon nur Also die erste Mission. Es hat so einen Hurensohn, der einfach nicht will laufen. Eigentlich musst du auf den zielen. Ich habe aber nicht geschnallt. Ich so: "Man, lauf jetzt endlich." Der sagt: "Lauf, er lauf nicht, schiessen aber du hast eine Dingsbums getötet." Ja, du sollst auch nur auf ihn zielen. Du musst ein bisschen Geduld haben, musst ihm ein bisschen Angst machen mit der Waffe. Du darfst auch neben Rudi, ihn anschiessen Rudi, und so, dann wenn bewegt ein er sich Mann neben schneller. mir steht, wenn ein Mann neben mir steht, mit so einer Waffe und er sagt, du gehst jetzt in den Raum, dann muss er nicht auf mich zielen. Der sagt und ich mach. Und bevor der seinen Satz beendet hat, ich bin schon in dem Raum. Ja, aber Schein, bist du ein NPC? Ja, das ist nicht mein Problem. Nein, Schein, bist du ein NPC? Nein, Brudi. Ja, eben siehst also Schnauze und jetzt komm go zocken. Jetzt muss ich ja das Rädchen wieder gut drehen. Jetzt geht's los. Jetzt muss ich da glitchen. Ich habe gehört, da kann man cheaten. Ja, Mann. Mach das, hol dir das Auto. Also bevor es anhaltet, raus, bevor es anhaltet, raus und Anwendung schließen. Nein, geht einfacher. Warte, ich schaue. Einfach auf Anwendung schließen, Brudi. Du drehst das Nein. Rad, wartest, schaust, was kommt, und bevor es anhaltet, schliessest. Einstellungen, Netzwerk, Netzwerk ausloggen, da mit dem Internet verbinden, Höckli weg und dann bist du immer noch im Spiel auf Offline. Dann musst du nur wieder online gehen, statt immer wieder das Game neu starten. Bam! Jetzt habe ich euch etwas beigebracht. Hä? Das laberst Aber das du. habe ich gestern vom Bauraul. Rauli, Krauli. Der hat Rauli, mir das Rauli. gesagt. Also ich weiß das nicht. Ich weiß das von ihm. Ja, online bitte, ja, online. Story-Modus. Wieso X? Nein, Viereck. Ja, du, wenn du das umgestellt hast, dann geht's Online-Modus. Ja, er muss ja in online. Ich will ja online. Ich muss ja Nein, das Spiel hat aber hure viel Bugs an der Macke und so. Das heißt, ich soll jetzt nicht Online-Modus gehen. Doch. Doch, kannst du auch. Aha, eben doch, oder? Ja, Dings, Greenpeace J, du musst ihn noch in der Gilde reinladen. In Crew reinladen. Ich glaube nicht, dass er schon Social Club hat. Ah ja, stimmt ja, das muss er auch noch mal. Ja. Was muss ich noch Muss machen? nicht. Nein, muss er nicht. Muss er nicht. Du kannst das machen. Muss nicht, aber. Was ist das, der Motorradgang oder wie? Nein. Ja, nein, ja, damit du in der Crew reinkommst, wo wir alle drin sind. Weißt du, das ist die Seite die von die du Rockstar, gesagt. wo du kannst Ja, genau. Maps abladen und so. Okay. Dir dort einfach ein Konto machen und dann geht das. Weißt du was, der Murat kommt mal einfach zu mir heim und der macht das Ganze super. Ja, eh. So sieht das aus. Nur besser. Muruk, ich schicke dir nachher Nachricht mit meinen Login-Daten. So, Du kannst bequem von dir daheim aus das für mich machen. Ja, ich brauche nur ein E-Mail, wo du beim PS benutzen tust. Fertig. Eben, ich sage ja meine Login-Daten. Schon noch der Alles Passwort. Ohne das läuft nicht. Ja. Oh, Mann. Ich brauche noch 200, 100.000. Nein, ich muss das gar nicht dir geben. Der Green Jay hat das. JJ kann das für mich machen. Der hat meine Login-Daten. Kann ich Wegen gar Monster nicht. Hunter World. Sicher, du hast. Nein. Weißt du nicht mehr, ich habe dir gegeben, dass du kannst Monster Hunter World runterladen mit Bibliothek und zwei Benutzer nachher Nein, auch eine ich han Benutzer dich nicht da drauf. Ich han dich wirklich nicht da drauf. Hä? Hast du denn das wieder gelöscht gehabt? Ich glaube, ja. Okay. Ah, du sagst nur, weil du willst nicht für mich arbeiten, du faule Sau. Ah, nein, ich han da, glaub, zwei Profile drauf, die ich kann benutzen. So, Rockstar, nein, zwei Leute, zwei Leute. Wie lange hängt der jetzt noch auf 90%? Aber der Ladebildschirm fickt böse, hä? Mhm. Zwei Leute. Zwei, zwei. Ja, ich habe leider nur noch Missionen, wo mit zwei Leuten zu tun sind. Okay, das ist halt auch viel Ja, zum es geht Laden, von 2 bis 4, Bro. Eben. Ja, Nein, ich aber habe ey, auch ein paar Missionen, wo nur für zwei Leute sind. Ach so, ja, das gibt's auch. Ja. Aber der Raul hat gesagt, ich könnte etwas machen, 15 Minuten 1,5 Millionen. Der hat mir das gestern mit mir unbedingt wollen machen. Nicht 1,5, sondern 1 Million irgendetwas. Keine Ahnung, der hat mir gesagt, er weiß, wie ich safe 1,5 Millionen bekomme. Auf 15 Minuten. Wenn ich will, kann ich mit ihm machen, ein bisschen Cash bekommen. Scheiße, wieso bin ich jetzt in der Stadt noch vor dem Casino? Ja, weil du kein Haus hast dort. Also, komm erst mal Gestern zu bin ich uns in auch die Lobby, Bro. Ja, Brudi, das wird Ja, jetzt warte, schon. dann kann Das ist die erste ja, warte, Herausforderung. dann Also kann ich macht euch mal jetzt so euch Noob-like für mich, wie komme ich zu euch? Ich schicke dir eine Einladung. Wie nehme ich die an? Spieleinladung senden. Sobald du dort links unten im Ecke siehst, dass du eine Einladung von mir bekommen hast, drückst du das Steuerkreuz auf fürs Handy und dann einfach da in der Mitte gerade. Also das erste, wo du drauf Jobliste bist. Genau, Jobliste. Gehst drauf und dann nimmst du den Job von mir an. Ah, kein Job verfügbar zum Mitmachen. Alles klar, dann warte ich mal, bis das kommt. Das steht nämlich nur verlassen, verlassen. Ey, Kollege, diese Hammer, gibst mir diese Hammer. Geh mal weg hier. Ja, du, gibst mir diese Hammer. Ah ja, und ey, Green Oh nein, das ist eine Frau, der Flaum oder nicht. Ein neuer Aber der ist ein Typ. Du, stopp! Lampitsch, wie soll Hä, ich was dir meinst Hast du auch schon probiert, mit dem neuen Karren Wallride zu fahren? Ey, Welchen fett, meinst du? Der Ferrari 40. du? Ah, der jetzt ganz neu. Nein, nicht mit dem, der andere, der Bugatti. Aha, ja, der habe ich, ja. Find das easy geil, aber ich find da den Einplatzer noch besser. Hey Stefan, du bist so leislich, ich höre dich im Fall fast nicht. Ich bin nicht leislich, ihr quatscht immer gerade rein. Nein, du bist Du gerade bist hure leislich. hure leislich. Ja, egal. Ein Jaguar? Hast du immer noch keine Einladung bekommen? No Bro, keine Jobs verfügbar zum Mitmachen. Also, dann gehst du mal auf Freunde. Ja, warte. Freunde wird, also Optionen, Optionen Freunde, und dort ah, ja, dann Freunde. Dann klickst du auf mich und dort dann Spieleinladung annehmen oder Spiel beitreten oder so etwas. Okay, jetzt sind wir bei Freunden. Wieso geht der nicht runter? Rauf? Ja, also Steuerkreuz oder rauf und runter. Also hallo. Du musst X drücken, wenn du Freunde bist. Jetzt mal X, eben. Um überhaupt Ah, auf das Menü zugreifen kannst. Okay. Gut. Jetzt ja. Okay, kann ich noch lang probieren. Auf, aber, auf, aber. Spieleinladung annehmen. Spieleinladung senden, Profil anzeigen, Spieler zuschauen von Spieler. Was? Deaktivieren Spieler Zuschauen von Spieler deaktivieren. Ah, dass du mir nicht zuschauen kannst, so Beispiel. Ja, dann nehmen wir die doch mal an. Hä? Ah, jetzt komm ich. Was? Was? Ja, nein. Bist du sicher, dass du den anderen Fortschritte werden Einfach, ja. Ah, okay. Oh, es katapultiert mich ins Weltall. Klima. Ah, nein. Nur halbe. Nur Ins halbe. Ah fuck, ich bin ja gar nicht in einer Privatlobby. Oh, ich Idiot. Hast du meine nicht angenommen? Anscheinend ja. Okay, das heißt, der Murat schickt mir jetzt eine Einladung und ich gehe bei Murat hin. Ja, voll, das ist besser. So, Okay, Dragus Gaming. dann Spieleinladung senden. Ich schwör's. Green Jay, Spieleinladung senden. Ich komme gerade wieder. Ich muss da schnell neue Eis teilen. Nehmt einfach die Spieleinladung ein, Mann. Wenn wir Mach ich. nicht zu lange warten, Mann. Es Was geht ah nicht, ja, es will dir wieder nicht beitreten. Ja. Weißt du was, warte. Online, GTA Online verlassen. Ja, ich glaube, das mache ich auch mal Startet schnell. Ja, machst du eine neue private Lobby lieber. Jo. Aber warte, jetzt muss ich halt mein Dings, Titel wieder ändern, Mann. Zum Glück kann ich das ja auf Twitch direkt. Quartett mit dem Verrückten. Oh, das Verrückten-Quartett. Momo und die Ja, und Verrückten. das ist sogar nur. Ja, das. Verrückten. Das Verrückten. Quartett. Okay, so. So, das Verrückten-Quartett am Start. Murat. Nein, nicht ja, ah, nee. Muss auch warten jetzt, dass der Green Jay neu aufmacht. Genau. Ja, ihr seid mir doch, jetzt habe ich vorher gefragt, komm ich Ja, retour, das- mache das jetzt. Ja, das Ja, ist Ding nicht unser Problem, wenn du weglaufst. Keine Ja, eben. Ausreden. Ihr Nein, habt gesagt, Schein, ich jetzt muss musst du das keine Murat Ausreden an- bringen. Gopferdammi, bist einfach wieder weggegangen. Ich habe gesagt, ich muss in Eisbüttel. Bro, ich habe meine Ist Hand das verbrannt. mein Du bist mal Problem? ruhig jetzt da. Dann pass besser auf deinen Pfoten auf. Digi, das sage ich dir das nächste Mal auch. Wenn du dir auf dein Ei. Das hast du mir gesagt, du Wichser. Ja, ich hätte gerade wollen sagen, Scheiße, was laber ich da und was ich da noch mehr, als ich das gesagt habe. So, neue GTA Titel, Online, neue Titel. Sitzung nur für Spieler mit Einladung. Der neue Titel GTA 5 Online PS4, das Verrückten-Quartett. Ja, Mann. Also jetzt vom Green Jay an oder noch warten? Vom Green Wenn Jay dann an. von mir die Einladung kommt, einfach an. Genau. Ich habe eben da eine, weil ich Nein, habe die ja vorher gesehen. nein. Nein, neue. Jetzt habe ich da etwas auf der Mitte. Martin, Einladung. Nein, Nein. nein. Rancho Rivalität. Nein. Wie viel Meter? 1 bis 8 Spieler. What? Jo, was geht ab, Mustang? Simon, du schuldest mir. Was du schuldest mir eigentlich, weißt du noch? Digi, ich kenn dich nicht mehr, aber. Das ist ein NPC, du Ja, von der Hauptstory. Stesel. Weißt du, du kannst mal meine Eier lutschen. Ich habe erst gerade neu angefangen, ich kenne da innen noch gar niemanden. Im Online-Modus werden sie dich sehr oft stressen mit Anrufen und SMS, einfach so. Ja, du kennst mich wie im echten Leben. Ich bin gar nicht da. Was? Telefon, Übrigens, was ist Stefan, bist du gerade beim Casino? Nein. Nicht, solltest du dann mal noch vorbeigehen, hat zwei neue Masken. Ich habe mir die Ananas genommen, es hat noch Trauben. Ah, ich habe ein Hemd eben genommen, so ein Sonnenuntergang. Hast ja sicher genug Cash, holst dann da kurz ein paar tausend Dings und dann holst du die neue Maske. Ja, ich Wo wollte kannst du eigentlich die Masken kaufen? Mit Jetons im Casino. Wo? Hat so einen Kleiderladen dort. Ah, okay. Wir versuchen, muss dann, mein Hochdeutsch ist gerade ja beschissen. Wir versuchen einen neuen Kumpel, der heute, nein, besser gesagt gestern ein bisschen GTA Online angefangen hat, einzuführen. Das ist eine Ein bisschen. Lüge. Das ist eine Ein Lüge. bisschen. Ein Ich hab mich bisschen. durch die erste Mission gequält. Das ist nicht angefangen. Ich habe gesagt, ich kann dir zeigen, wie. So Du hat hast nicht geklappt. Nach einer halben Ja, Stunde, aber 40 weißt du, Kollege, ich han dir angeboten gehabt, dass ich komme und für dich das Ganze mache. Ja, nein, Moritz, wenn jemand anders für mich ein Spiel spielt, dann muss ich gar nicht spielen. Entweder ich Nein, schaffe das allein oder höre auf. nebenbei hätte ich dir auch das mit dem Rucksack können machen, aber du hast nicht wollen hören, also. Hey, jetzt hau nicht ab, ich will den Karren klauen. Komm, und dann kommt in. Oh, da, dort, gib mir jetzt. Murat, schau sonst kurz da bei mir im Stream hin. Ich gehe jetzt gerade schnell die zweite Maske kaufen. Also, wo ist das Teil? Also, da ist das Auto. Ah, dort hinten, okay. Und Hab's vom gesehen. Auto aus gerade da. Ja. Und dann Hab's gut gesehen. noch wegen der Masken da auf der Seite rechts hast du dann die Maske in dem Schauf-Dings da, im Schaukasten. Du musst einfach zu der anlaufen und dann rechts Steuerkreuz drücken. Jo. Oh, Ford GT. Stopp, stopp, stopp. Wir parkieren. Alter, es hat ein paar geile Dinger. Autos da drin. Ich habe jetzt da Dodge Viper und wir steigen jetzt von Dodge Viper safe mal um auf die da. Ja, du brauchst aber noch ein Dings, Garage. Voll. Nein, was machst du? Die Scheibe kaputt, Pitch! Dann macht er nicht mal die Türe zu, Kollege, bitte mach immerhin die Türe. Weißt du was? Raus, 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 weg von da. Da, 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 Mercedes. Hopp, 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 hopp. Aber bitte mach jetzt nicht das Fenster kaputt, Kollege. Time for another dare. Warte, ja. Traube Ananas. Five, Oder Traubenmaske. Und Ananas. Ey, Rudi, Genau. wenn ich jetzt den Green Jay da anhole, dann gibt er dir so böse eine. Kapiert? Und nochmal eine und nochmal eine. Tom, und dann geht und So, dann ich mach da mal Casino Verland, dann schicke ich euch Einladungen. Hinter oder? Oh, Nee, die Scheiße, gefallen ich mir kann gar nicht. sterben, ich kann sterben, ich kann sterben. Wieso sehe ich den Stefan da? So durchsichtig? Ja, weil er, eben. Spieleinladung Er ist nicht senden, zum Wagen Spieleinladung gekommen. senden Ah, da raus, und Kollege. Spieleinladung senden. Mach einfach die Tür zu. Danke vielmals. So, habe euch alle Eins. eingeladen. Jo. Warte, jetzt muss ich da mal kurz mich verstecken. Bullen kommen. Oh Scheiße, von vorne, ich Idiot. Sehe die auf der Map. Aber da kannst du eigentlich richtig gut Most Wanted spielen, merke ich gerade, ja. So vom Handling von der Karre her. Wenn dich nicht What the fuck? Ja, mit der Zeit kannst du eben noch Panzer. Das nenne ich mal perfekt eingepackt vom Game. Ey, nein. Ist das ein Witz? Tja. Du Drecksspiel. So. Komm jetzt, lass mich irgendwo an. Nein, da ist wieder ein fucking Bulle. Na. Wenn du 70 Einladungen nimmst, dann brauchst du dafür 200 zahlen, um ein Sternchen loswerden. Nein, der sieht mich von da. Jetzt schnell ich, was der blaue Radar auf der Map ist. Yalla! Du musst einfach auf den Berg rauffahren. Ja, Moritz, weißt du, so ein komischer blauer Radar und ich habe mich jetzt da nicht versteckt, aber nur, weil ich hinter dem Ecke bin, sieht mich der NPC trotzdem. Jetzt muss ich da kurz fragen, ob die machen. Aber eine Scheiße. So. Nein. Ich bin jetzt Nein, Mann, da. der war- Hey, Green Jay. Einfach nein, einfach schnell. Der erste, Alter, und ich erste, werde überfahren. erste Ding und ich werde da jetzt bestimmt nicht gefickt. Aber Alter, heb deine Fresse, wie kann ich machen, dass die aufhören mit Telefonieren? Was muss ich doch Kreis drücken? Kreis drücken. Das ist ja richtig schlimm. Oder was? Aktivieren. Flammenwerfer! Flammenwerfer! Ficke euch, nein. Spring! Spring! Run, run. Das ist so geil. Sprich doch. Ja, es geht eben nicht, das muss immer ein bisschen aufladen. Aber schau, was ich kann machen. Hey, ich kann Flammen werfen. Boom! Ich kann Flammen werfen. Ich grilliere sie. Allah, ja, jetzt weiss der schon wieder die Erfahrung. Komm mal weg. Ciao. Ah, fahr doch ein bisschen normal, Mann. Nein! Aber er hat schon gewusst, dass ich da bin. Fixer. Also wie gesagt, auf der Berg. Ich weiß es einfach nicht gewusst. Oh, das ist gerade nicht so gut. Ich gebe Turbo. Mit dem Flammenwerfer. Hui! Zu viel Turbo gewesen. Aber treffe ich überhaupt Autos damit? Nein, jetzt kommt doch der tatsächlich ein Bulle. Kollege. Fahr, fahr, fahr. Hinten Bulle, vorne Bulle, links Bulle, rechts Bulle, überall Bulle. Hast du einen Free Move gemacht? Das wollte ich gesehen haben. Sind die Seite da, auf dem Berg. Hui! Oh. Nur wenn ich jetzt auf dem Berg oben bin, einfach weg von der Straße bleibe, oder wie? Ja. Und einfach auf den Bergen ein bisschen rumfahren, bis die Sterne komplett verschwinden. Wie viele Sterne hast du überhaupt? Zwei. Ja, okay. Das Ich geht sag, nicht lang. Wir sind downgraded von schönen, wunderschönen Wagen zu potthässlichen, was ist das? Irgendwie Lotus sollte das sein. Lotus Verarschung. Ah, die sind voll grusig zum Fahren. Ich hasse die. Hast du einen Stream machen? Ich habe nur gesehen, wie du am Fahren bist. Nein, die Sterne sind weg. Nein, ich habe noch kein Stream machen. Zwar machen, aber ich kann eben nicht richtig spielen, das ist mein Problem. So, Ist doch okay, egal. jetzt. Ist doch geil. Das ist nicht egal, ich kann nicht mal richtig, ich kann den linken Arm nicht richtig brauchen, also Hans. Das ist schon dem geil. So, jetzt Murat oder KP Smoke, Green Jay annehmen. Green Jay, Green Green Jay. Jay. Der letzte, wo Ja, gekommen ist von Green Jay. Ich hab keine. Es schickt noch einen, Mann. Okay, Moment. Wer Da hat sie ist aber mal PSN schnell. geschickt, oder? Ja, aber Nein. über PSN hat er geschickt gehabt. Also Nein, du kannst nein, über nicht PSN bekommen. Ah, warte, dann geht wahrscheinlich. Ich habe jetzt dort geschaut, wo ihr gesagt habt, mit Freunde vor 5 Minuten. I take it this isn't purely a social Ja, call. aber ich Of kann course das über not. You're PSN in bekommen. trouble and you need my help. No problem. Jetzt ist es dran. Ja, Murat, willst du sonst mal schnell? Was fahren? Ja, voll. Wegen? Ja, dass du das Ding auch mal ausprobiert hast. Und ich finde. Ist das Ding... Da steht, ich hab dich umgelegt, Bro. Ich bin an den scheiß Spikes angekommen. Hey, jetzt ist mein Auto weg. Ja, du hast doch keine Garage, Mann. Klar ist das Auto Ja, weg. aber ich stehe am gleichen Ort wie vorher, aber das Auto ist weg und ich bin drin am Sitzen gewesen. Nein, das ist einem nicht klar. Das ergibt keinen Sinn. Jo, Es ist Mike nicht so, und dass ich Zaubermann, aus dem was Game gegangen geht? bin und wieder reingekommen bin. Ah, warte, Alter, bist du du hast ja wieder wollen. gefahren? Ja, voll. Diesmal nicht an den Spikes, Mann. Fick Ich hab gedacht, ich gehe nachher schnell den Schein abholen. Ja, Digi, Ja. ich bin da auf dem Hollywood-Zeichen hinten dran. Jetzt muss ich mal zuerst irgendwie an eine Hauptstraße kommen, um irgendeinem das Auto zu klauen. Lauf würde geben, einfach meine Zum da den Ram-Boost benutzen, musst X drücken und dann entweder L1 oder R1, je nachdem, in welche Richtung du willst. Einfach X drücken, wenn man rennt. Okay, cool. Ja, dann rennen mal. Kannst du da runter rennen? Safe, du kannst. Oh, zu viel. Straße mit Autos, run, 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 run. Wie ist das parkierte Auto klauen? Gibt keinen Stern oder wie? Doch, je nachdem wo. Okay. Aber eben, wie gesagt, ohne Garage kannst du Autos, nur ein einziges Auto bei dir abspeichern und für das musst du auf der Map Dings schauen, so eine Spraydose. So eine Karte, okay. Spraydose und dort musst du nachher halt das Auto absichern. Ja, aber dann gehe ich lieber dort den Supersportkarren dann wo absichern. Ja, kannst nicht alle Autos abspeichern. Voll. Wie jetzt? Also der wird nicht gehen, oder wie meinst du jetzt? Ja, der, hast du den jetzt vorher bekommen? Nein, aber ich gehe ja jetzt ins Casino und dann glitsche ich Für das den Scheiß, solltest- bis ich an Hand. für das solltest du eher erstmal. Ja, für das voll, für das solltest du erstmal eine erstmal. Garage holen. Genau. Für das soll ich was holen? Erst eine Eine Garage Garage, kaufen. bevor du den holst, weil sonst ist der vielleicht noch weg. Genau. Und Garage ist das, wo wie viel kostet? Ja, es hat auch billige. Es hat Voll. billige Zweierplätze, wo. Also wir machen dir jetzt zuerst ein bisschen Cash schnell und dann kannst du dir das gerade holen. Dann holst du dir irgendwie das billigste Apartment und dann hast du eine Garage mit zwei Plätzen. Das billigste mit zwei Parkplätzen ist irgendwo bis 26.000. Oh, Eben. Fotze bleibt da stehen. Das ist nicht viel, das haben wir ihm schnell gemacht. Zwei Missionen. Ja, zwei, voll. drei Missionen. Maximum, Alter. Warte, Dings, du versucht zu reden. Audi R8, gibst mir Audi R8, Pitch. Voilà. Ich habe gerade 2 Millionen nur für Accessoires. Er hat wieder keine Ahnung zur Tür zu. Ah, die geht beim Fahren zu. Also warte, ich kann mal den Schein go abholen. Bitte aussteigen. Aber Alter, da läuft noch geile Musik. Go to hell! Warte, ich steig aus. Ich bin gerade etwas am mal schauen gewesen. Wie machen wir da Audio? Oh, Einstellungen, hier. Audio. Ist ja fett für den Finanzamt, Dienste, Finanzamt, Dienste, Hauptmenü, Einzahlungen, Audio Lautstärke. Hauptmenü, Kostenlos Einzahlungen. Classic. Ah, da kann ich Musik ändern. Nein, geh zurück zu den US Classic. Ja, wie du mich vorher abgemuxt hast, hast du ein bisschen von mir Cash geklaut, du Bastard. Nur Spaß. Oder geht das überhaupt? Das sollte eigentlich nicht gehen. Ja, doch, das geht. Wir sind doch in der gleichen Crew, wenn wir noch Das in ist der gleichen scheißegal, wenn ich dich umbringe, kann ich dir das klauen. Crew. Wie viel hast du mir geklaut? Das weiß ich nicht. Wie viel? Wie viel? Sagst du mir? Nein, nur Spaß. Ja, weiß Ich ich glaube, nicht. du hast nichts, gar nicht geklaut, glaube ich. Hat mir Spaß gemacht. Ja, mir fehlt nur noch 125.000. Ich habe nur noch 125.000, wo mir fehlt. Wo ist eigentlich Schein? Wieso sehe ich den Schein nicht? Von der Map? Ich hoffe, ich bin jetzt bei euch. Ja, ich komme ihn Ich holen. sehe schon. Ah, da, ich sehe ihn jetzt. Dragus Gaming. Was Gütertyp Fracht? Was? Ja, das ist wie eine Art Open World Event. Entschuldigung, Das Casino ist gerade nicht weit von dir. Sorry, ich muss da durch. Das Casino ist Tut nicht mir weit von dir. leid. Warte, jetzt geht mir noch Wie mal. weiter links andere Autobahnseite. Hä? Jetzt bin ich doch. Ah Mann, wo bist jetzt du? Ah, der Schein, der böse Arschloch fährt natürlich einfach weiter. Ja voll, jetzt stehen bleiben, stopp. Aber ich hab Audi erlaubt, ein bisschen fallen. Scheiß auf das Schrottauto, Mann. Was willst du mit dem? Hey, lass mal R8 in Ruhe, Alter. Digga, Ich das hab ist gern Müll. R8 in Real Life. Nix, Ja, im Alter, ey, Real Life, aber in 120.000. GTA ist der Müll. Ja. So geil, das schöne Auto, wunderschöne Viele Auto. Autos sind Müll. Ja, im GTA. Ah, schau, der Kaffeesmoker ist ja da bei mir. Ich kann ja ihm nachfahren, alles gut. Aber jetzt bin ich so weit gefahren! Ja, Brudi, so läuft das halt mit mir. Du wirst noch nie mega viele Rages haben wegen mir. Ich bring dich jetzt um. Auto Benzin. Ich bring euch jetzt alle um. Alter, wieso bist du so halb unsichtbar? Was läuft? Weil ich Passivmodus bin. Ja, Das stimmt. heißt Passivmodus. Ah, deswegen, ich kann doch halb nie fahren, so flüssig. Ah, das ist der Casino, yeah! Ich will meine Karl gar nicht. Aber ich sage dir die ganze Zeit, momentan bringt's vom Shaheen nichts. Er Ja, muss egal, erst mal dann kann Garage ich einfach kaufen. so einmal drehen. Ich kann trotzdem einmal am Tag drehen. Ja, aber dann kannst du erst morgen am Eben. 11:30 wieder, wenn du das jetzt machst. Eben. Also ihr meint jetzt, ich soll mit euch Erst Missionen eine machen, Garage Garage holen, kaufen. dann drehen. Genau. Ja. Also ich bin vor dem Casino. Ich hol mir jetzt noch mal so ein Eisbeutel. Wieso, den habe ich ja schon geklaut? Nein, ja, den kannst du klauen, aber nicht speichern. Weißt Was du Fotze, kommt der mit seinem Truck? Geh mal weg. Du? Nur Auto. Und ich glaube, ich muss da mal kurz weg. Wir haben da so einen Psychopath, der das Gefühl hat, er hat heute Morgen Straußeneier gegessen, nicht normal. So. Eigentlich ist klar gewesen, dass der Hund mich jetzt verfolgt. Komm, steh mal auf, geh mal raus, steh mal vor der Lastwagen an, lade ich einmal killen, lade ihm sein Freudeli. Wenn ich jetzt nicht von den Autos da fahre, überfahren. Au! Wie kann ich schon wieder gumpen? Also, so, da Brudi, gib ihm. Ich komme gerade. Au! Brudi, wirst gerade Mann. gefickt, der Game ist auf meiner Seite. Was macht er jetzt wieder dort hinein? Hast du nicht ins Casino? Already! You fucking loser! You deserve it! Come on! Geht das nicht? Steht doch eh. Stay there! You're covered! Move! Get that son of a bitch! Also, Shareplay. Hä, was ist jetzt? Ah, ich habe eine Pistole. Warte mal kurz. Wo ist die Pistole? Wie habe ich das gemacht? Da, Fotze, wo bist du? Komm mal da. Wirklich? Ich weiss, jetzt kommst du eh wahrscheinlich da mit deinen Scotty Beam schon fliegt kilometerweise wegwaffen. So. Spielübertragung starten. YouTube. Muss ich da noch Entschuldigung schreiben, dass es so Content auf meinem Kanal gibt? Also, What's up, pal? Maybe. Can't handle the heat, my friend? Okay, leave it with creepy Uncle Lester. Nein, keine Dauntless. So, wie nennen wir das? GTA Online ist das, oder? GTA. Oh. Online. Au! Oh shit! Sorry. Are you dead? Weißt du was, ich schreibe jetzt da noch GTA. Au! GTA Jungfrau, ja Mann. So, PS4. haben wir da irgendeine Tasche geklaut? Ich bin gerade irgendetwas am Machen. Ja. Jung. Da komme ich wenigstens irgendetwas Gescheites für das, was ich da gemacht habe. Frau. Zockt. Ja. Übertragung starten. Allah, mein Finger, Töbe, Töbe. So. Nein, du Fotze, ich sehe es an meinem Rücken. Du dreckige Fotze, Bye. für das ist das hure Lachen gewesen. Das ist das. Und damit beginnt mein wunderschöner Stream. Ihr seht schon, ich werde Au. gefickt. Und zwar anal, sowie rektal, sowie oral und in die Ohren und was halt sonst noch so Öffnungen hat am Körper. Was Und hat der der Green gemacht? Jay sorgt dafür, dass es natürlich am Rücken noch mehr Öffnungen gibt, wo er kann drin. Ja, Wie die wir immer. gesehen haben, mit C4, mit C4. Ist Simon, was geht, Hyphen, alles gut. Ey, Ey, der Jagus. Ja, hat er. Fang. Remo. Rand. Ey, Jay, Gut gemacht. Ja. Was für 3-0 hast du eine Game, was für 3-0? Hauptbombe oder was angeklebt? Ja, voll. Ich habe ihn zu meiner Bombe gemacht. So, dann gerade die Mission da, Open World Mission beenden. Und schauen, ob ich das schaffe. Fotze, du Au! Ah, Du danke, Wichser! Bruder. Hast du gut gemacht, hast du gut gemacht. Du Ich konnte Wichser, nicht mehr Alter. schiessen, jetzt kann ich Jetzt schiessen. mischt Nein, der lass sich mich noch doch rein. Jetzt Lass mischt mich der doch sich noch rein. Live-Entscheidung machen. Aber Stefan, du weißt, dass es ein Fehler ist. Ich geklaut Auto von Stefan. Haha. Aber lass mich noch mal einsteigen, sonst sperre ich's. Oha, oha. Wieso hört der nicht auf Fahren an jetzt? Du gibst einmal Gas, bis der losrollt. Fuck you. Warte, jetzt bin ich retour. Jetzt muss ich nur schauen. Wo sind wir gewesen? Irgendwo da vorne. Mal kurz. Du bist nicht mehr da, Digi. Oder? Mal da ist doch das gewesen. Ist mir das wert? Das ist mir wert. Ach du Scheiße. Ja, Alter, irgendwas hat mich abgeschossen. Ah, Green Jay. Diese kleine Fotze. Teuer ist der geworden? Keine Ahnung, Keine Ahnung. ist es aber wert gewesen. Ich glaube, es hat mich irgendwie gar nichts gekostet. Das ist ein Bull, der schießt meine Brudi aber. Du, Fotze, nicht schießen meine Brudi aber. Ich mach das sauber. Wo ist er jetzt? Genau, ich will das selber. Oh shit, oh, das ist ein Bull gewesen. Scheiße, scheiße. Hey Jungs, haben die nicht Lust, mir vielleicht kurz? Warte mal kurz. Ey, hier. No way. And that. Oha, oha. Shit. Ja genau, gang Hat mit da der jemand Faust auf die Angst? Lust. Gang mit der Faust auf die Lust, Digi. Gang mit der Faust. Oh, Mike, Ich seh was dich geht? gerade nicht, scheiße. Ah, Ja, der. das hier bis was? Das hier bis Das ist ein bisschen zu kurz geraten. Ja, also rumballern geht nicht, ne? Ich hab keine Muni mehr. So, das mal das erste. Oh, das ist ein schöner Wagen. Komm mal da, Nelly. Ich schwör. Mit mal Auto klauen kriegen wir dann etwas. So, jetzt. Ollen. Weil ich zum Glück kein Real Life. Wie geht's dir? Mir geht's eigentlich gut, Mike, bis auf das, dass meine linke Hand komplett verbrannt ist. Und ich mit einer Hand zocke. Und jetzt, weil Green Jay zurück ist, streame. Sonst wäre ich eigentlich hier nicht mehr on. Was hat mich jetzt aber geschossen? Ein KPS hoch. Hat mich umgenietet. Alter, was läuft mit euch? Was ist das gewesen? Ein Headshot vorne rein? Ich bin nicht John F. Kennedy, ist gut. Das behauptest du. Das Geile ist, ich kill dich und gleichzeitig killt mich Clear Jay. Das ist sehr gut. Ich mache das sehr gut. So, jetzt komm, spielt für mich, dass ich Geld bekomme. Ja, aber wir müssen Sowieso. Mission, irgendjemand sollte eine Mission starten. Ja, das bin bestimmt nicht ich. Jo, ich mach grad. Kleine Fotze, die schnell aus. Oder ich kann die nächste Mission starten, ist mir eigentlich egal. Ja, eh, sonst machst du. Was? Ich hab die doch gesagt, halt eine. Was, Jobs, Job Spiele, von Rockstar erstellt. Ah, das ist Mission. ja ungefähr so lief das ja. Nur das Schlimme ist, Mike, ihr sechsjähriges Kind kriegt's hin, ohne sich zu verbrennen. Nur ich, Vollidiot, sag dir noch, pass auf, kannst dich verbrennen und in dem Moment dann bin ich Was wieder- hast du verbrannt? Ich hab's aber irgendwie, ist mir auch mein Gegend vorbeigeflogen. Es ist so wie eine Magnesiumfackel, musst du dir vorstellen. Ah, Petarde. Ja, das kennen wir doch. Ja, der hat schon gezogen, Brudi. Ich muss So, sagen, das könnt ihr jetzt auch nicht. Oh, über den Kopf, shit. Und ich stehe nochmal auf. Härte Krieger. Mashallah. Oh, shit. Aber weißt du, haben die da keine Einladungen Straße bekommen? gemacht? Mhm. Ja, ihr habt Einladungen bekommen. Wo? Ah, jetzt muss ich mit Telefon, oder wieder? Ja, genau. Mit Telefon. Jetzt habe ich schon sechs da. Nein, Einladung Moment, zum Moment, Moment. Ich komme gerade. Murk, schau mal, wie mir das schickt. Nein, Einladung zum Team der kleine Kommentiert Fotze. Ist das ein der Kommentar? Einspieler? Nein, bei uns nicht, der ist ja Jo, einfach- was du hast ihn geht, ja was nicht. geht? Ja, aber dass der mir ein Jay Team pustet Dragus auf die Hand, die ist heiß geworden. Grüße auch an Stefan von Mike. Danke gleichfalls. Bist du der Stefan? Ja, ich weiß. Ich kann einfach irgendwie. Ah, Wieso? ey, yo, stopp, stopp mal kurz. Bruder, ich darf ja da im Stream keine GTA-Musik laufen lassen, oder? Genau. Doch. Oder? Dankeschön. Nein. Doch nicht? Nein, es gibt hure viele Lieder, die du nicht darfst. Ich habe mich das gerade vorher schon gefragt mit dem West Coast Lied. Dings, wieso? Anfangswaffe. Ich tritt gerade die ein, Moment. I'm Johnny on the spot. I'll hook you up. Okay. Weil du bist da wieder raus, I'll bring oder? it to you. Ja, voll. Moment, komm. Bin ich drinnen, Moruk? Bin ich Ja, da? du bist drinnen, du bist da, aber die andere Greenpeace J, die hat ein bisschen Foxy. So, Ja, gut. Mike, jetzt sind wir alle Feind, aber du siehst schon, ne? Der eine schießt mich ab, ich mach Stream an, dann legt er mir eine C4-Bombe an der Schulter, ne? Und das Erste, was ich beim Stream starte, ist, wie ich in die Luft gehe, Hund. Seht ihr Danach nur bin das ich rote wieder da. Lämpli blinken. Ja, dann bin ich wieder da, dann jagt er mich mit einer Bazooka in die Luft. Und als das nicht reicht, kommt dann von hinten KP Smoker und überfahrt mich mit seiner Bonzenkarre, ne? Dann klaue ich ihm die, will ich die zurückbringen und dann, keine Ahnung, irgendwie ist die Luft geflogen. Doch, wir sind zusammen verrückt. Also ich, Murat, Green Jay und KP Smoker. Wir wurden auch schon eingewiesen, aber es gibt momentan noch keine Ärzte, die uns behandeln können. Daher haben sie uns wieder rausgelassen. Und darum habe ich geschrieben bei meinem Titel auf Twitch, das verrückte Quartett. Oh ja, Auto, warte, lass mich mal da rein, lass mich mal da rein, dann sind wir ein bisschen sicher. Was machst du jetzt? Gehst du da auf Dreieck? So, ey, G, hab G schon gewarnt, wie gut du bist in diesem Spiel. Ah, ja. Du Ratte hast mich verraten. Du kleine Ratte, der hätte gar nichts wissen müssen eigentlich. Aber der hat eh alles versaut, ne? Kommt einfach früher von den Ferien, der Hund. Und dann schreibt man ihm, nein, du gehst wieder in andere Ferien und was macht er? Zockt zu Hause weiter. Es ist immer wieder zuhört. Solchen Scheiß macht er. Ja, aber ich habe mir jetzt gedacht, nächstes Mal, wenn ich in die Ferien gehe, gehe ich irgendwie einfach auf Mallorca oder Ibiza, Alter. Was ist denn nicht gut? Ja, egal, schauen wir anders. Er Ja. hat nichts zu tun gehabt. Nichts zu tun. Du musst mal mit mir mitkommen, Türkei. Dann hast du etwas so, glaub ich. Schöne Ja, solange Stadt, Party ist gut. Ja, ist klar ist Party. Also ich kann nicht permanent Türken-Style Party, Hallei. Ja, wieso sehe ich das jetzt auf einmal so wie im Film? Ah, Ja, weil du das so eingestellt hast, ab und zu kannst du das eben drücken. Wenn du nicht am Fahren bist, dann musst du einfach noch Kreis drücken. Es hat wieder normale. Nein, ich drücke gar nicht. Vorher bin ich aus dem Auto geflogen. Gesprungen. Das ist während dem Fahren. nur wenn du Vierecke, wenn du Ich glaub, So, Moment, kommentiert der Kommentar von Kommentierende, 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 Kommentare, kommentieren. Nee, das ist Also, nur, wenn du erstens, Dreieck Mike hat drückst. geschrieben, Ja, fühl dich doch. zerstört von Dragus. Du kommentiertes mein's Kommentar, ernst. hab dich schon vermisst. Oh, ich dich auch. Und Killer, jo, was geht? Ah, wie geil, schreibt sie. Ah, schön bist du hier. Ja, in dem musst du reinfahren, Brudi. Genau reinfahren. Nein, was schön vorbeifahren. Reinfahren, habe ich gesagt. Oh, Du das Ratz, dauert jetzt einmal ein Zeitchen, bis ich dort zu. bin. Aber in einen unschuldigen Fahrer fahrst du einfach rein. Hä? Aber in den, wo du setzt, fahrst du wieder nicht rein. Super. Die haben wir am liebsten. Genau das Gegenteil. Wie meine Tochter. Immer das Gegenteil von dem machen, was ich sage. Sicher? Alter, Darum was musst du ist es das mal für ein mit geiler- umgekehrter Psychologie Claudi, probieren. Claudi, Claudi, Alter! Hast du Herbie nicht gesehen? Monster Truck Herbie, Claudi! Jaha, wie immer, geile Stimme. Danke, danke. Alter, ich hab zwei von denen. Ja. Wie Guck, mir in der der ist auch Garage. dabei. Aber Mike Murat ist auf Twitch. Du kannst über meinen Stream kannst du sonst auf seinen Kanal gehen. Ich hab den verlinkt irgendwo. Ey, das ist eine Mission. Also hört auf mit dem Scheiß. Wieso? Wir leben noch, alles gut, oder? Ja, aber wenn das Leben aufverbraucht ist, Wieder, wieder. dann können die anderen. Ui. Ah, jetzt mach nicht eins auf Susi. Genau. Ah, du hast mir zwar hasse Strolch. Dann geh ich in Passivmodus. Gerade bei den Missionen nicht. Ah, ja, dann hast du Pech gehabt. Attackier! Ich weiß nicht mehr, wo ihr angeht. Ah, jetzt sehe ich das auf der Karte, der gelbe Punkt. Ja, und die Gegner, die da sind. Was für Gegner? Also killet, los, ich habe keine Waffe. Also Weißt du, nur und ich da Pistole. gemütlich mit meinem Panzer irgendwo am Rumcruisen. Ah, warte, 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 ich kann fahren, oder? Kann ich jetzt fahren? Yes, ich überfahre die. Wo sind's? Wo sind's? Ah, die sind gar nicht da. I'm on the road again. You see me Ist das Auto schleichen doch so on the kaputt road gegangen, again. Warte mal schnell. So. Achtung! Digi, Achtung! Schein, dort kommst du mit dem Auto nicht durch. Oh, wieso? Ich hätte jetzt will über den Haufen fahren. Okay, wie geht das? So, Mike, was geht das? Alter, versteck dich, versteck dich! Alter, wenn du verreckst, kann man das Ganze von neu anfangen. Wie ist das gegangen? R1, oder? Genau. Aha. Ja, zu verstecken. Ah, jetzt sehe ich einen. Ich will, ich will. Oh. Darf ich euch nicht abschiessen, gell? Weil, falls ja, solltet ihr vielleicht nicht, während ich am Schiessen Du, Mike, vor mir mir geht es gut. durchlaufen. Ich hätte jetzt einfach fast am Murat einen Headshot verpasst. Rausschiessen. Schlimm ist, ich sehe nicht mal jemanden. Wer sehen die? Also ich sehe auch niemand. Bei mir ist es ruhig, sehr gemütlich da. Ah, jetzt da, da, da. Es war rot gewesen. Komm mal auf, Offroad. Kollege. Komm schon, ich will auch. Ah, da hinten ist einer. Ja, aber was machen die? Jetzt Die haben geht's Sniper! Ihr Fotzen! Ist ja klar gewesen, mich niemand. Die sind weiss ich wie weit hinten. Weißt du was, ich kann auch fahren. Machen. Los. Oh. Aber ich hab's gut gelernt. Da, kann ich. Nein, der lebt immer. Ja, Ups. Glück, um Geldautomaten zuzugreifen. Okay. Geben Sie Ihren persönlichen Geheimzahl ein. Habe ich gar nicht. Ah, der hat schon selber. Abhebung. Oder Einzahlung. Am besten ist immer, dass du einzahlen Schon tust und Geld, kein. Ja, aber das Beste ist, dass du gar kein Geld bei dir selber behaltest. Immer gezahlt hast. Okay, Weil, warte, wenn mach. du, Ja, ich weiß, wenn ich verrecke, verliere ich Geld, oder ist das das? Nein, wenn du öffentliche Sitzung bist, können sie dich auseinandernehmen. Also ja, doch, du verlierst schon auch Geld, wenn du verreckst. Ja, 500, oder? Ja, je nachdem. Das ist auf der Kontoanzahl, ja, weißt du, ich spiele eh nur mit euch, daher ist das nicht so schlimm. Also. Ich tue dann mal den Wauli Rauli, wenn ich das erwischt, wenn ich dem sage, dass soll mal das 1,5 Millionen in 10 Minuten, 15 Minuten, sorry, machen. Schulz. Dann werden wir auch mal Millionär dann. Und Pro Gamer, jo, was geht? Hast du ein Penthouse? Ja, habe ich. Sorry, Murat grüßt von Mike. Entschuldigung, von Mark. Von Mark. Ja, bei mir ist er wieder Mike Stinkt. Nein, nein, bei mir steht Mark is keeping 1. Oh, warte, die haben da schon alles geräumt. Ja? Ich komme Teamleben 1. Also das Teamleben 1 heißt, wir dürfen nur einmal Ja, so zeigen. Oh, das ist noch schwierig. Ah, ich kann ja draufbleiben, oder? Ja, voll, dann geht's einfach. Okay, nur ja nicht so. Mike, falls du dich fragst, warum ich so komisch laufe, ja, das ist, weil ich Wie gefällt dir die Ananasmaske? Ist ganz okay. Hä, was sind die? Wieso sehe ich da rot? An andere Seite. Ja, aber kann ich denen nicht mal Waffen klauen? Was soll die Scheiße? Oh Gegner, ich will auch schießen. Was mache ich? Einfach schiessen. Nein, doch kein Leiche verducken. Kollege, was läuft mit dir? Wo mal die Waffe führen? Wie ist das gegangen? R1. Oh, wir haben ein Maschinengewehr bekommen. Wenn ich das Maschinengewehr automatisch aufgehoben, oder wie? Ja. Ah, cool. Geklaute Ware, ja. Oh, sind die? Ja. So. Jetzt müssen wir da ins Boot einsteigen. Kreisli. Viereck. Okay. Wasser. Wo sind wir jetzt? Wo sind wir jetzt? Einfach da ins Wasser reinjumpen. Ah, da unten sind wir. Viereck ist das gewesen. Wow! Da mal rauf. Wie komme ich da rauf? Umgekehrt. Umgekehrt richtig. Dann schwimmst du rauf. Ah, alle Ja. Flügel. Und jetzt wieder Viereck, ah, Dreieck. Viereck kannst du auch. Ja, Viereck kannst du auch, aber musst nicht unbedingt. Wo steht der jetzt da drauf, oder? Nein, der läuft. So läuft die? Oder laufen sie selber? Okay, lauf. Ja, lassen wir ihn laufen. Ich bin eine Prophet, ich kann gehen auf Wasser, ich kann schwimmen auf Wasser, ich Warte, fliege ich im komm Wasser. zurück. Tschüss. Ja, eben, Stefan. Tschüss. Tschüss. So geht jetzt nicht auf. Ah. Im Boot, weg vom Boot. Irgendetwas hat mich abgeschossen. Irgendwas schießt mich aber. Komm. Nein! Okay. Ganz um Remo oder so. Geh auf die Straße und fahr zu Remo über. Ich weiß nicht, wo Remo ist. Dürfen wir jetzt nicht mehr Ja, sterben? ich Sehe das bin richtig? ganz hinten beim gelben Punkt. Ah, da, ich sehe ihn. Okay. So. Weiter rufen. Aber meine Hand. Und nicht laufen. Du kannst einfach dein Auto gehen lassen. Ist ja offen. No way. Was ist das jetzt wieder Viereck? Mein Gott, dieses Spiel. Warte da. So, wo ist das Scheißteil? Dreckige Mine. Dort hinten. Unter der Brücke. Unter der Brücke. Jetzt macht das nicht düt, düt, düt. Jetzt macht das permanent düt, düt, düt. Nein, das geht irgendwann weg. Okay, zum Glück. Ich komme, Geld ist nicht hier fahren. Dreimal. So rechts. Hallo. Psychopädagogik Grund. Alter, das ist ein Game. Ich muss Und jetzt da einfach gar schnell nichts- Bumm, ha? So, fertig. Ah, was ist passiert? Ah, okay. Jetzt haben wir halt den Karren an. Jetzt Ja, hast du 20.000. 20.000. Ja, voll. Schön. Noch eine Mission und noch eine Mission, dann kannst du dir, entweder können wir dir einen normalen Zweier, Level oben. ja, aber eben, entweder können wir halt, kannst du so weit sparen, dass du einen Zweier Garage holst, oder halt, du sparst ein bisschen weiter auf, weil, ich glaube, der billigste 10er Garage ist ja 100.000 gewesen, 100 irgendetwas. 1000 irgendetwas. Jungs, Ah ja, und Jungs geh noch sagen schnell auf freier Modus, Bro. Eben, go bin auf nichts freien klug. Modus. Freien Was muss Modus. ich machen? Wie mach ich das? Wo mach ich das? Setze Ist vor. gut, es reicht aus. Dass drei Leute auf freiem Modus Ja, sind. nein, aber ich glaube, ihn zieht sonst einfach in den Job rein. Sollte eigentlich nicht. Aber geh runter auf freien Modus und drück X. Sollte eigentlich nicht. Ich sag ja. Ich habe gar nicht gedrückt und ich habe neuen freien Modus nicht gesehen, sorry, Jungs. Okay. Das unterste Ja, der unten. ist immer rechts, eben, der ist immer rechts oben. Eigentlich Ja, muss er Luigi da reden. Er ist unser Senpai. Oh, das ist ein schöner Wagen. Wir sind die Kohais. Oh, Wir sind die Senpai. Kohais. Senpai! Senpai! Sugoi, Remo-san. sugoi! Nein, Remo-san. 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 Oh, jetzt muss ich noch ein Bild machen. Also, für wenn die schon, dann Green Jay John. Nein. Green Jay Kun. Ah ja, Green Jay Kun, ich bin ja keine Frau. Ja, bin ich jetzt in dem Modus, wo mich Leute können ausnehmen und so gesagt die 20.000 klauen, oder? Nein, also da du jetzt mit uns nur drinnen bist. Okay, das ist jetzt einfach nur nicht witzig. Und Joy hat Murat Khan erledigt. Ich bin extra für immer am Schauen, welcher der Zehner billigste ist, und du killst mich einfach. Ja, Digi, was erwartest du? Das ist die Idee. Ich meine, hallo? Bis jetzt hat er sich noch mal Aber gegeben. ich starte einen Stream und der jagt mir irgendeine Bomben an den Kopf, Rücken, Schultern, wie auch immer. Also, Eigentlich sollte er mit mir kein Problem haben. Der Einzige, der mit dem Problem hat, bist du. Das ist wahr. Katze. Warte nur, bis ich Skill in dem Spiel habe, dann ich zeig dir schon wieder. Ah, 2 Jahren und so. falsch. Schein, irgendwann Schein. Ja, Nimm mal dein Handy raus. Also der Handy vom Game. Ja, jetzt noch kurz, ich fahre mit einem Mini Cooper rum, das geht einfach nicht. Geh irgendwo aber und mach das, was ich dir jetzt sage. Geh mal kurz auf dein Handy. Parkiere irgendwo. Hammer, Handy ist da. Und geh jetzt auf einer runter, wo Internet steht. So, ich bestelle mal Auto. Einer runter drücken mit dem, ja, dort Internet. Und aufziehen bei Finanz und You're Dienste. through to your garage. You need me to bring you a ride? X. Und jetzt aber scroll, oder? Ja, aber scrollen bis Dynasty 8. Ja, wunderschön. Der, wo über Maze Bank ist. Ja. I'll get there as soon as I can. Bei Dynasty 8 gehst du auf verfügbare Immobilien. Ah, warum bin ich blind wieder? Und verfügbare Immobilien What the anzeigen. fuck? Oh, du Fotze! Ich hab gesagt, nicht jetzt Mercedesstraße. Kesselan! Du jetzt nicht mehr den klugscheißer Shit. Ah, Mach jetzt das, Brudi, was ich das dir kommt gesagt schon. Nein, Ist Mann, halt mich am hat Anfang irgend so bist halt eine Fotze Noob, Noob. mit einem lausigen Karren angefahren. Das dürfte doch nicht wahr sein. So, ich kann mir ja eh noch nicht kaufen. Was muss ich jetzt denn machen? Verfügbare Immobilien auf Billigsegment. Erstmal auf Billigsegment. Dort, wo oben rechts neben dem Neu steht, auf Billigsegment. Ja, ich bin dran, ich bin dran. Ich habe nur eine Hand. Ja, kein Problem. Was, jetzt muss ich so etwas kaufen? Nichts ist, Alter. Warte, warte, warte. Nein, ich warte nicht. Das interessiert mich gar nicht so. Ihr könnt das Zeug für mich anschauen. Los, ihr könnt jetzt da Missionen machen. Ich schau schon, dass ich- Nein, warte, es hat scheiß Gebäude, wo 10er Parkplatz sind, wo billig Das sind. kostet, das will ich, das will ich. Das ist will ein ich. Luxussegment. Ja, egal, jetzt müssen wir aber ein bisschen Missionen machen. Ja, aber glaubst du, wie lange? Ich habe 2,5, also 4 Tage insgesamt gezockt und aufgeteilt sind das 40 Wieso bist denn Stunden. du jetzt noch am Reden, wenn das so lang geht? Dann fangt mal an. Korrekt. Ich versuche dir da zu helfen und das ist dein Dank, Mann. Fick dich und kreuz mich. Aber bunlar da 120 lan. Aber Das müssen wir 120, mitnehmen. ja, das sind halt 5, 6 Missionen, dann hast du das. Jetzt sehe ich jetzt sehe ich Zweierplatz, ich muss da auf Autos schauen, aber das ist 2, 2, Ja, jetzt sind wir geh beim auf Autos 2. Mittelsegment jetzt. Geh auf Mittelsegment. Unten hat es auch nur zwei, meinst du? Über ganz Nein, oben. Ja, das sind alles Zweier nur, beim Billig. Ah, okay. Aber Aber bunlar schon, hast du nicht auch das für 11 Stutz, das steht? Nein, hat er nicht. Geh auf Mittelsegment. wäre, glaube ich, gratis. Ja, ich gebe da kein Geld raus, bis auf die 20 Stutz, die ich ausgebe für den Demo. Kann ich jetzt wieder runter? Ja, eben dann nachher Pferde, wenn du willst. Das 1 Million Rüstung. Langsam runterscrollen, langsam runterscrollen. Dass du siehst, welche von denen wie viele Parkplätze drin haben. Sind alle 66, der billigste ist 62.000. Eben, Da der da, Voll okay. Zwei, Das können wir dir dreimal- schnell besorgen. Eben, noch Oh, nein, dreimal. nein, warte, ah nein, 141, ich Idiot. Ja. 141. Ah, das. Aber es hat doch auch ein paar gehabt, die mit 10 gewesen sind, die nicht so teuer sind, oder sind das irgendwie 200.000, 300.000 gewesen? Und Olympic Film. Ja, ich so über 120.000 zahlen. Gibt's viel. 8, 6, 6, 6, 6, Und Ja, für dann so vielleicht 170.000 hast du so eine kleine Villa mit 10er Garage. Gerade neben der Lösung. Da, 120. Ja, geh auf alles. Geh auf alle. Geh auf alle. Ich habe da jetzt gefunden, Unit Greenwich, Parkaway, 120.000. 6. 10er Garage, 120.000. Ja. Jetzt hätte ich auch ein paar andere gesehen, die 10er Garage drin haben. Aber du musst halt, wie gesagt, langsam runterscrollen, damit du das auch besser Ich siehst. sag einfach aber, da, 142. Es hat nur ein paar billigere. Ich jetzt einfach weiter runter, der Preis Ja, ist ein bisschen weiter runter. 10er Garage hat nur Da, 105.000 ist das, glaub ich. 112 bir tane var. Ah nein, nicht zwei. Ah, da, eben, 112,5, noch einer sitzt, glaube ich, weiter runter. 105, jetzt habe ich gesehen, Ost Los Santos. Mit Genau, 10. das da. Ja, genau. 105.000, also kannst du weiter runtergehen. Vielleicht hat es Ja, noch aber etwas, nur, was ich nicht ist das, die anderen sind 6. Gibt es, ich meine, es gibt doch einen, der halb so teuer ist und 6 Plätze hat. Ah nein, doch nicht, schade. Eben. Ja doch, so teuer nein, nicht, aber- 65. Ja, eben. Ja, weißt du, hättest einen mit 50.000, mit 6 holst du zwei von denen, hast 12 von der Aber gleichen. lieber nimmst du halt so. Verstehst du, was ich meine? Hast einmal 10, einen 10er Platz. Eben. Okay, Jungs, also, los, ich brauche Cash. Wir müssen das noch etwa fünfmal machen, fünf Missionen, und dann sollte ich, glaube ich, alles haben. So, und jetzt darf ich ja mein Auto klauen, oder? Ah nein, warte, ich kann. So, ich starte den. Fotze. Darum bist du weg, weil ich in dein Auto gestiegen hättest du nicht können. Oh, du Fotze. Oh, du Fotze. Ich hab schon gedacht, da wird ich abgeholt von meinem Bruder. Nein. Was geht, Elias? Siehst du, mit was für Leuten ich hier zu tun habe? So, Oha, Ulan, Ulan, hol die Waffe, hol die Waffe. Schieß! Ulan, schieß! Ulan, Peach hast du. Dass ich so scheiße Ziele kann, ich schwör's dir. Der kann mich nicht aus dem Auto schiessen, oder so à la Fast and Furious. Nö. Doch, wenn du nicht im Passivmodus bist. Kann er mich rausschmeißen? Ah, das nein nicht. Oder doch? Ich weiß nicht. Ja, weißt Also du, meinst du ich dich? Ja, genau. Ja doch, das kann ich. Eben, hast doch gewusst. Fotze, warte jetzt kurz. Ich So, sag dir- Einladung, ich schicke euch allen Einladung. Nehmt einfach Einladung an. Schon wieder? Ja, nächste Mission, du Elendige. Mission musst immer wieder Einladung schicken, du Elendige. Ich hab gedacht, Miss Amis, da gibt's nicht sowas wie wir sind in der Gruppe. Nein. Oder doch, keine Ahnung, ich weiß es nicht. Da musst du die anderen zwei Profis fragen. Nein. Wenn wir dann später die fette Mission machen, die eine also immer wieder das Crew, wo wir Jetzt nochmal X. Hat das nicht geklappt? Wird heruntergeladen. Ah, okay. Ah doch, ich bin da. Hab ich kapiert. So, ich komme gerade wieder. Drücken, bis das Handy wieder ab. Scheiße. So, Spiele. Fünf. Scheiße, ich wurde Fünfmal, dann hat er seine Zehnergarage. Da kann man sich so viele Autos klauen, wie er will. Das behauptest du. Und wenn dann nachher alle auf den Pferderennen Glitchbock haben, sind das wirklich mit Glück 1 Million. Also der einzige Glitch, wo ich überhaupt machen Easy. Würde, wäre das mit dem Dings, mit der Mission von Mach 2. Ist mir ehrliche Arbeit. Ja, du hast ja auch cool gemacht. Ist das deine Rennen? Nein, ich habe Ja, den voll. geklaut. Ah, du meinst Dings, Remo, okay. Ich habe noch nichts gemacht. Mir fehlt Danke, noch danke. Level und Zeug. Sieht aber nicht viel anders aus als deine, oder? Ah, du Ja, hast das du. Bronk-Ding. Eben. Aber ich würde auch noch das Grüne da hinten statt das Dunkelgrüne machen. Das sieht immer fett aus. Ja, ich habe jetzt meine Crewfarbe geändert auf das da. Ist ein bisschen ein anderes Grün als dies. Ganz, ganz wenig. Wie du sieht mein Grün nur mal ein bisschen anders aus. Ja, voll. So. Weißt du, wir können. Nein, wieso bin ich nicht in Auto? Warum bin ich nicht mehr in Auto? Ja, ich komme zu dir. Oh, ich bin am Schiessen, sorry. Scheiße. Ja, willst du fahren? Nein, fahr. Alles gut. Alter, Doch, ich muss fahr mit. doch, du lernst Ich das muss, ich muss mit. Hast du mir vorher nicht zugelassen? Ich bin mit einer Hand am Spielen. Ich bin mit Zeigefinger lenken, mit Mittelfinger X drücken. Warum? Zum Rennen. Soll ich dann. Ich spiele Weil doch ich mit dumm zwei bin. Händen. Mhm. Ja. Genau. Wenn der Hand verbrannt ist. Warte nicht. Warte Ja, nicht. Komm, beiß ein bisschen auf die Zähne, Alter. Hey, ich kann da. Hättest halt sollen Chauffeur- aufpassen. Sorry. Er macht genau das Gleiche, was du bei ihm gemacht hast mit der Ostereier. Ich geniesse es. Ich habe gar nicht mit Ostereier gesagt, das bist du gewesen. Ja, ich bin nicht gewesen, aber du hast dich kaputt gelassen. Das Einzige, was ich gesagt habe, ist, ich hoffe, es geht ihm gut. Also nicht ihm, seinem Ei, weil er ist selber schuld. Das Ei kann nicht dafür, dass er so einen dummen Besitzer hat. Und ich hoffe, es geht ihm besser. So. Und ich habe Ja, natürlich ist meine gut. Lachflash gehabt. Es Du- ist alles. Einfach, Aber schau, wenn das viel nächste Lachflash. Mal willst Niki Lauda spielen, der hat am Kopf brennt, nicht an der Hand. Niki Lauda? Wer ist das? Ich kenne nicht Ghost Rider, der am Kopf brennt, oder? Bruder, ich rede von einem echten Mensch. Ah, doch, ich kenne den. Das ist Mercedes F Formel 1 Teamsitzer. Genau der, Mann. Ja, aber bei dem machen wir keinen Witz, das ist Ehrenbruder. Oh, Bruder, über den macht man nur Witz, Mann. Wer ist vor kurzem gestorben? Ist er gestorben jetzt? Was? Schon? Nein. Ja, dann rest in peace, Alter. Geiler Typ gewesen, Mann. Geiler Humor Der ist gehabt, Alter. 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 Ja, nicht nur das, Alter, ich mein. Ey, Bro, er hat den geilsten Witz gebracht, den ich je gesehen habe. Hat er da, weißt du, das Feuerzeug genommen, oder? Hat es auf den Tisch gehauen mehrmals so und so ein bisschen nach vorne. Und dann hat er so den Moderator gefragt: „Ja, und was ist das?“ Der Moderator so: „Ja, keine Ahnung.“ Und er: „Ja, ich will zu den Boxen gehen.“ Gut, er weißt, im Nachhinein kannst du Witz über das machen, du kannst. Nein, ich Nochmal links. Ich keine Munition, ich sehe dort im Leben eins. Murat ist eine Frau und Jay auch. Santi. Hi Santi, was geht? Was? Ich bin nicht eine Frau, was redet der? Der redet immer nur irgendwie. Letzte ist irgendwas gekommen mit. Wir müssen die Nein, Autos klauen, aber nicht kaputt machen. Oh, was klauen? Ich komme. Ich bin aber nur Beifahrer. Nein, jeder einzelne von uns muss ein Auto klauen. Olania, was machst du für Missionen? Ich kann nicht fahren und der macht etwas, was ich muss fahren. Meine Hand brennt jetzt schon weg dir. Tschüss, Hanna. Ich bin tot. Das heißt sogar, bevor du in den Himmel kommst, Könnt einen mich Tag bitte gehst du nachher mit jemand daran erinnern, Snacks zu holen? Ja, ich muss das auch, ich hab's voll vergessen. Wow, ich Idiot! Achtung, der Tina Ja, hat's klar, weit. nimm seine Waffe. Ich bring ihn um. Nimm seine Waffe. Ja, was? Über ihn drüber laufen. Wo ist er? Ah, dort hinten. Nein, nicht dort hinten. Wow. Ist er Ja, doch der ist dort auch am gerade Boden? tot. Der ist Ah, auch da. tot. Der ist auch tot. Okay, schnell, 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 los, Fahrzeug nehmen. Jeder packt sich eins. Wir sind gut. Jeder Ah, es sind packt sich Töpfe, eins. es sind gar nicht die Dinger. Shit. Ja, Was das ist sind der Autos. Ja, ein Motorrad. Aber da kommt noch einer. Egal, gehen wir, Heide. Heide! Cheers bei Flock, Stream. Oh, ich bin angeschossen worden. Ja, Oh, fahr jetzt seht mit ihr, mir. wie ich bin der King K-Stream, der mit dem goldenen Ring ist ziemlich eigene Ding. Ja, eben, da hinten hat's gerade zwei. Eben, folg einfach der Dings, folg dem gelben Streifen, dann Ich fahr nirgends Folg an, mir! wenn der auf jemanden schiesst und dort ist einer am Stehen, sonst schiesst er mich noch ab, während ich dort vorbeifahren will, Alter. Ja, okay, der ist da in der Mitte. Einfach durchfahren. Ja. Ja, ich bin hinter dir. Red, red wine. Oh shit. Was verfolgen uns Leute? Sorry, Alter, Kennt ihr sorry. Ananas Express? Ich mach das neu. Oh, vor uns ist nur mal einer. Nice, der wird mich jetzt safe abschiessen. Vorsicht, böse Ananas incoming. Nein, nur mal einer, ihr verarscht mich doch nicht. Ich will nur fahren. Schon das Fahren wird gut schwer. Du kannst L1 und dann schießt eigentlich R1. R1, oh shit, okay. Aber L1, mit der L1 musst du erst mal zielen. Genau. Ah, Mit okay, R3 auch schnell. Ja. Du musst noch flanken, oder? Und aufpassen. Und mit dem Töff Ja. Oder wäre jetzt Hallo. Controller perfekt. Einfach zum Tag haben. Aber es hat eh kein TÜV mehr. Ich glaube, du bist die alle schon. Nein, da hat mich ein Auto angefahren. Irgendwo muss ich doch da. Ah, auf den Sand. Okay, das war da. Hey, irgendwie kommt mir das Was ist bekannt mit dem vor, letzten mit der TÜV? Ja, der ist beim Stefan irgendwo, keine Stefan! Ahnung. Irgendwo im Nirgendwo. Stefan! Ah nein, ich muss da noch führen. Okay. Ja, zum Wohnwagen. Geh! Los! Ah, da. Also, ich brauche Oh nein. noch zwei Leute, damit ich endlich mal den Achievement durchschnittlich drei Leute als Zuschauer habe. Ich habe dich verlinkt jetzt, Morok. Mehr kann ich nicht machen. Kann ich mir wieder sagen, aber es hat gar keine Leute, die mir zuschauen. Das ist klar. Das ist. Hey, Remo kann endlich mal sich Jo. Twitch abladen. Ah, jetzt habe ich Kalasch. Ich Ey, aber weiß meine nicht, was das Uzi ist weg. bedeutet. Tut mir leid, ich kenne diese Wort nicht. Twitch? Warum ist sie weg? Nein, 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 nein. Ah, das ist der Murat. Schau mal das an. Schau mal das an. Ich Am würd Schluss dich sogar sieht, noch jede Waffe schiessen, so. dass du nicht bist. Schau mal. Jede Waffe sieht das Schluss so mit der Trommelmagazin und so. Ah, die kannst du noch upgraden. Ja, Mann. Mann. Und wir sind auf zwei Zuschauer. Herzlich willkommen. Sorry für die miserable Leistung. Du musst dich nicht entschuldigen, Mann. Und die sollen sich bedanken, dass du mal GTA machst. Was? Gun, Gefällt schlecht. Gefällt gut. Oh, Und jetzt nein, auf freies jetzt Modus. hab ich irgendeinen Scheiß gemacht, jetzt habe ich irgendeinen Scheiß gemacht. Bist du sicher? Nein, ich bin gar nicht sicher. Okay, was muss ich machen? Zufällig? Auf freiem Modus. Wie komme ich dort an? Mit der Kreuztaste. Unten Oder rechts. mit der L3. Unten rechts über switchen. L3. Geht gar nicht. Nein, bewegen. Geht Nicht auch L3, nicht. du musst. Okay, du hast ja einen Rahmen. Ja, ich sehe den Rahmen. Ich will zum Rahmen, ich komme nicht zum Rahmen. Ich bin bei eurem Namen hängen geblieben. Fertig. Ja, ist egal, du kommst ja eh wieder raus, so wie vorher. Aber das muss doch gehen. Ich verstehe nicht, wieso. Ich kann ja nicht dumm sein für das. Also, ich kann ja schon Ich schaden weiß es. Ich weiß es. machen. So dumm kann ich ja jetzt nicht zum Gefällt. Nicht anscheinend durch. Ja, es sieht so aus, es sieht so aus. Also, meine lieben Zuschauer, so spielt man GTA Online nicht. Das ist immer gut. Wenn ihr zuschaut, Bruder, ich dann habe auch ein seht ihr, wie man's Zeitchen macht. lang gemeint, gehabt, dass man doch nicht kann zu dumm sein für Games. Und dann habe ich Dark Souls entdeckt. Ja. Der richtige Ja, aber das Spieler. Oh nein, nicht rumballern. Geh mal auf Faust. So, jetzt nimm mal, du brauchst noch keine Waffe. So, jetzt nur schauen, dass kein Green Jay da ist. Green Jay incoming! Nein, ja, der ziemlich viel mir kotzen. Lauf, ich bleib mal bei ihm stehen, weißt du das? Hä? Ich habe den falsch verwünscht. Hä? Ah, der schießt einer. Renn, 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 renn. Gegen du musst sechs Ich Schüsse habe eine hinter mir Mission vorbei. starten und ich werde abgeschossen gleich. Ich hab gemeint, du bist einfach angelegen. Nur weil du gesagt hast, ich hab Nice den falsch Chance. verwischt und ich schnell, da schießt einer. Schon wieder! Fotze, schon wieder! Oh mein Gott, Muslim. Muslim. Hallo. Gang da Einsteigen. rein, gang da rein. Ja, jetzt tut er so, jetzt tut er so. Digga, ich Das hätte auch ist können der Plan. wegfahren, du Pisser. Plan war direkt in mich rein, dass ich von der Hüfte abwärts Und so dann habe ich geteilt gefunden, gut, jetzt nehmen wir ihn halt mit, dass Smoker ihn nicht kann Weil es killen. nicht klappt. Ja, weil es nicht geklappt hat. Jetzt geklappt, Okay, du wäre einfach Pisser. weitergefahren, weil ich wäre in zwei Teilen gewesen. Ciao. Hä? Hey! Hallo? Seht ihr? Seht ihr? Solche Leute sind das. Richtige Muschis. Kommt er mir so, weißt, richtig nett will ich ihn abholen und mitnehmen und er fickt mich nur an. Schwanz lutschen kannst, Mann. Und mitten in der Wüste setzt er mich aus. Oder Muarak. Ah, das ist die nächste Mitfahrt. Ja, ich hoffe, jetzt hast du daraus gelernt. Also wenn wir mal zusammen in Amerika sind, da Route 66, fick mich gescheiter nicht an. Ja, dann Brudi, ich lass mich einfach aus dem Auto schmeißen, Alter. Was heisst das so einfach? Das ist Amerika, ich kann nicht knarren, du gehst schon aus dem Auto. Nein, Moritz, ich bin auch in dem Auto. Bitte, ich bin auch in dem Auto. Jungs, die haben doch nur Scheiße. Nein! Wey, Murat, der Killer. Ja. 20.000. So. Es ist mein Geld weg. Ja, 20.000 ist meine weg. Geil. Also mein Geld ist jetzt weg. Nein, Keine nein, Ahnung, ob dies weg ist, meins ist weg. dies dürfte nicht weg sein. Warum haben sie Es hat von mir abgezogen. Wo sehe ich das? Ja, nein, ich meine kann den Dragus. Nein, das sehe nur ich und der Karrenbesitzer und der es verursacht. Ah, So, okay. wie auch immer. Ich geh mal go baden. Macht ihr, was ihr wollt. Was Jetzt grad machst ist du? es mir. Ich muss für große Babas. Ach so. Er startet trotzdem eine Mission. Schaffen die das? Ja, die zwei muss fragen, nicht mich. Digga, logisch schaffe ich das. Okay. Aber warte mal kurz, lass mich in dein Auto. Dann sterben wir zusammen. Schön Auto, das ist doch ein Camaro, oder? Ja, irgendwas in der Richtung. Mal, das ist Camaro. So, gut, ich mach mir Ist jetzt das da ein ein Blubi Charger? Blubi. Oder ein Challenger. I don't know. Mission. Was ist das Close eigentlich? your eyes, make a wish. So, Attentat 5. Das mit dem Heli. Ah. Weiß ich nicht, welches das ist. Jetzt darf ich das fahren, auch nice. Okay, danke schön. Habe kommentiert, das Kommentar von kommentieren, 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 Kommentare kommentieren. Boom. Hast du auch Feuerwerk angezündet? Nein, aus dem Alter bin ich dus. Das geht jetzt ein paar Jahre, bis ich da wieder in dem Alter drin bin. Ja, bis er ist im Midlife. Nein, bis ich selber ein Kind habe und mir genauso blöd wie der Schein die Pfoten verbrennt. Ja. Gesundheit. Ah ja. Hab gewusst, der Vierki hat noch gefehlt. Gesundheit. So, Green Day? Ja, ich? Ah, du hast schon Einladung. Komm her. Ja. Jetzt, was ist das? Ah, okay. Ja, du, ja. Nein, ich bin mir jetzt noch ein bisschen am Erholen gsi von der anstrengenden Busfahrt, die ich hatte. Digga, wenn ich mich auf den kleinen, engen Sitz da hin und her gedreht habe, um irgendwie ein bisschen können bequem dort liegen, um ein bisschen können schlafen. Nee. Kannst du mal annehmen, ich muss dringend. Ja, ich komme ja. So, ich bin bis gleich. Cucaracha, la cucaracha. Oh, sic mundus creatus est. So, und da haben wir diese und dann. Ah, das ist das gsi. Nein, da hätte ich doch gescheiter meine Oppressor genommen. Ganz ehrlich, Leute, wir stellen das nachher nochmal ab und machen da einen Oppressor. Also ich hole meine Oppressor. Dann haben wir die Mission innerhalb von ein paar Minuten fertig. Wir müssen nicht da Was durch für das. ein Oppressor holst du? Ich hole meinen fliegenden Töff, der fett Bumm macht, und dann snack ich da schnell alle Ziele weg. Innerhalb von ein paar Minuten. Ein Oppressor ist ein Töff, das tut für mich wie so ein O-Presse, weißt du? Aufpresse. Ja, aber ein fliegender Töff, voll. Voll. Ja, ich habe den schon im Stream gesehen, ich weiß welcher. Der Future Ding, der sieht, der ist nice. Weil die scheiß Dinger da, die sind so weit auseinander. Obwohl, da zeigt ja auch noch schön Helikopter an. Voll. Zwei sogar, drei, vier. Überall. Voll. Aber für den einen brauchen wir ihn sowieso. Der da in der Mitte von der Stadt. Na, ja gut, dann machen wir es mit der Heli, dann nehmen wir nicht extra den Oppressor. Ja, es braucht eigentlich nur einen, also ja zwei, die den Heli nehmen und einen, der den Rest erledigt. Jo. Weil, ja, mit dem Heli. Wunderschön. Also ich gehe schon mal los, ja. Ja. Aber scheiße, irgendeiner Scheiße soll mit ihm nicht verstehen. Ich glaube, ich muss doch ein bisschen das Bild machen. Für das Stream zum Hochladen und so. Eine Sekunde. Geschichte sollte grad sein. So, diese Seite ist okay. Schön. Okay, ich bin. Was? Landet, Also ist immer beim 1. August so manchmal so. Aha, was? Ah, du hast 900 Stutz für Feuerwerk ausgegeben. What the fuck? Robin, ein anderes Spiel. Ja, voll. Ich spiele mal für Green Jay GTA. Ich gebe mein Bestes, aber das ist scheiße. Ich muss zu den roten Punkt. Alles klar. Das ist ja nicht mal ein Bus, Alter! Mann! Nein, eben darum sage ich ja, ihr braucht noch einen Schützen. Ja, okay, dann vergiss es. Dann mache ich das mit der Oppressor nachher. Nein, mach mir doch schnell. Ich bin doch fast beim ersten Ziel. Du musst nur den Schein abholen, dann schiesst er schnell vom Heli, der alte Der trifft doch nicht, der hat doch nur eine Scheißwaffe. Realist, da haben wir einen, der es kapiert. Ja, der sieht die nackte Wahrheit. Ja, so ist es, mein Kollege. Ja, also es tut mir Genau leid, so ist nicht böse gemeint, aber. Nein, das ist so. Wahrheit ist Wahrheit. Das tut halt einmal weh, gell? Ich mein, Hast Kann halt man kein nicht so- Skill. Genau, Brudi, jetzt gib ihm, gib ihm. So, ich hol mir nochmal einen Eisbeutel. Ich bin gerade wieder da, fast weiter. Was hast du immer mit deinen Eisbeuteln? Als ob das so weh tut, ist doch noch ein bisschen verbrannt. So. Sind wir gelandet und die Autos kommen auch noch vorbei. Ihr müsst jetzt nicht so scheiße da stehen bleiben. So, Brudi, diese Eisbeutel sind für keine Pain und so. Weniger weh. Oh cool, Heli, Heli, Heli. Oh, scheiße, nicht schiessen. Oh, ciao, da Egal. läuft der Schau. Der erste habe ich mal gekillt. Jetzt haben wir noch 7 Minuten. Kannst du jetzt ballern? Oh, warte mal kurz. R1, R1, nein, warte mal kurz, ich muss da wahrscheinlich in einsteigen, nicht in Nicht, aber nur da was. Aber es geht jetzt. Zielen. Und mit vier Eckli kannst du die Waffe wechseln, gell? No, Bro. Da wird gar nicht mit Schießen. Probier bei dir den Knopf aus, ausser den hätte ich nicht sollen ausprobieren. Voll Spaß. Tja, Nicht ruhig, ja, ruhig. Das war der falsche Knopf. Bisschen. Tja, da hat der August fliegen gelernt. Oder auch nicht. Dieser Knopf war falsch. Diese nicht ausprobieren. Diese schießt nichts. Ja genau, Bro, du kommst nur so an. Also, wenn die Rotoren nicht getroffen hätten, wäre ich tot, oder? Ja, Super, geil bist du angeflogen, auch noch lucky. Aber ganz ehrlich, Brudi, die fliegende Töpfe, kann man die nicht auch nicht von euch rennen? Dann kann ich ja dort einfach überall durchfliegen, Nein. so easy going, oder? Wieso nicht? Weil das nicht geht. Warum nicht? Weil du das jetzt nicht willst oder weil das Game das nicht zulässt? Weil das Game sagt nein. Ah, diese scheiße Game. Siehst du, es gefällt mir einfach nicht, diese Game. Der fickt So. mich einfach. Schau jetzt, da haben wir schon mal einen von diesen Dudes, die wir müssen umbringen. Mach mein Heli nicht Oh, shit. kaputt. Schon gut, schon gut, schon gut. Wo ist die da oben? Ja, Mann. Okay. Oh, Geil. Ich ja, hab ihn schön. getroffen. Ich hab ihn getroffen. Gut gemacht. Wey, Pro Schütze, ich liebe das Game. Sogar ich triff mit dem Game. Wieso habe ich jetzt getroffen? Weil du auf ihn geschossen hast. Aber Bro, ich hab nicht einmal gezielt. Der hat automatisch auf den gezielt. Ja, das macht's immer so. Jo, automatische Zielerfassung heisst das. Oh, nice. Ich habe ja doch Skill, hast du gesehen, wie ein Profi habe ich das gemacht. Wey. Also die haben so gesagt einen Zielmod bei ihnen. Aim-Mod Genau. heisst das. So gesagt, das ist ein Aim-Mod, alles klar. Okay, das macht ja Baller Games richtig traurig. Nein, den kannst du auch deaktivieren. Für einen ist das jetzt. Also ich deaktiviere das, warte, ich jump da mal runter. Nein, nein, aber fett vorbei, wieso? Ich tu oben dran Dreieck drücken, denk, steig aus, schiess dich ab und ach du Scheiße, aber was Ich kann nicht, es tut mir leid, Leute, ich glaube, ich kann das jetzt versaut, die Mission, aber ich kann schon meinen Charakter richtig vergewaltigt haben. Nein, versaut hast du nichts. Jetzt bist du einfach Nö. etwas gut. Ah, jetzt müsst ihr machen, okay, cool. Ah, das ist ja auch gut. Das wäre ja eigentlich fast besser so für mich. He? Aber ihr habt den Weißt du, da der oben Jungs, das Schlimmste ist nicht mal, dass meine Hand weh tut, das Schlimmste ist, dass meine Hand schmeckt wie ein verficktes Feuerwerk. Geil. Fühl's, Alter, fühl's. Wo ist der Dude? Brudi, also bei dir Ah. steige ich nie mehr wieder ins Auto rein. Hallo? Einfach so ein Passant umfahren, als wär's nichts und jetzt steigt er da mit seiner Bazooka im Lift. Schäm dich, wirklich schäm dich. Kann ich da nicht auch noch wechseln? Da anders starten? Ah, nächster Spieler. Ja, nächster Spieler. Zeigen Sie uns, was machen andere? Ja, ich Schwarz. bin auch Ah, da ist er. Ah, der Ananas ist am... Ananas, ah, das ist Hitman mit Ananasmaske. Lol. Bro, bitte sag mir, du hast eine rote Krawatte. Nein, ich habe keine Krawatte an. Okay, dann ist okay. Er hat sie heute vergessen, weißt du, er macht das auf Inkognito, dass man nicht weiß, es ist Hitman und so. Rote Krawatte verratet direkt, bringt Ananasmaske nichts. Da kommt das gut. Hey. Ich weiß es nicht, aber der ist schon hure wackelig, wie du dort hast. Aber er schafft. Oh, er hat geschafft. Eben, jetzt muss er jetzt die Grütze laden. Jetzt stalken wir nächste Patient. Was macht er? Zu Kaffee Smoker. Da kann ich ja richtig moderieren, wenn das Game nicht schneller machen wird. Ah, wir sind fertig, okay. Gibt's nichts mehr zu moderieren. Nein. Hast du nichts mehr zu kompensieren, zu moderieren? Ah, zu kompensieren haben wir noch viel. Oh, es sind 6. Ah, bin ich pro, bin ich Wir pro. sind sehr unzufrieden. Es gibt sehr viel zu kompensieren. Was enthalten? Gefällt schlecht, gefällt gut. Was ist das Du immer? kommst halt RP über, wenn du das machst, also nochmal 50. Ah, jetzt kann ich auswählen. So, was haben wir wählen? Zufällig, Freies Attentat? Modus. Ah, hier unten, freies Modus. Ich konnte auch drücken, freies Modus. Ha, ich Ja, bin stolz sehr auf gut, mich. ich habe gut gemacht. Du. Attentat 3, dann ist auch Fett Cash radikal schnell. Ja, sowieso, Ich all hab die keine Attentat-Dinger. Also, jetzt ist Attentat gehen. Nein. Also, freier Modus, okay. Ja, schon. Weil das ist jetzt auch Attentat 4 oder 5 gewesen gerade, Voll. die wir gemacht haben. So, wieder da. Hallo. Haben das geschafft oder versicht? Logisch geschafft, Alter. Ja, Glaubst logisch, du Mann, denn? wie ein Pro. Ich habe sogar einen gekillt mit einem Schuss direkt. Nachher habe ich noch super Jump aus dem Helikopter gemacht. Ja, Richtig voll. Baba. Gerade aber auf den Also Beton. zweimal. Etwa Also der erste so ist ein ganzes der Schuss. Hochhaus weit runter. Ich habe versucht zu schiessen und habe gedacht, nein, es geht nicht. Auch komm, drück mal alle Knöpfe durch. Dann ist mir in den Sinn gekommen, 3 sehe ich nicht, aber dort ist mein Finger leider schon auf 3 gewesen, oder 4 gewesen. Auf jeden Fall bin ich dann schon rausgejumpt. Und beim anderen habe ich dann gefunden, oh, der ist auf dem Dach oben, er ist schon schön über dem Dach, weißt, nicht am Rand. Ich drücke mal und der Hund braucht hure lang zum Umsteigen und er ist Das halb über stimmt dem nicht. Rand. Du hast gesagt, okay, dann steige ich aus und dann bin ich extra ein bisschen auf die Seite übergeflogen, dass du am Dach runtergehst. Ah, das hast du extra gemacht? Ja, logisch habe ich das extra gemacht. Ich bin ein guter Helipilot, Mann. Schein, wie viel Cash hast du jetzt? Schein. Ja, warte, wie schaue ich das schon wieder? Machen wir kurz Optionen, oder? Einfach Viel Tasten einmal runter. Kreuz runterdrücken. Viel Kreuz Tasten einfach. runterdrücken. Ja, genau. 67 mit Bank und das auf mir. Okay. Nur zwei Missionen, glaube ich, wenn ich das richtig im Kopf habe. Ah, etwa in dieser Richtung. Was sind Jetzt die kommt 170? Attentat 6. Attentat 6. Ah, so wieder ein Attentat, okay. Hast du mal Das diese ist dann die letzte Okay, Attentatmission. ja, nein, ist okay, ist okay. Alter, chill's mal down, Mann. Reg mich nicht auf, ey. Ah. Ich muss noch irgendwie. Einladung. Komm Ah, her. jetzt So, da. alle eingeladen. Wie ist das gewesen, gell? Yes. Jetzt diese X, nochmal X, wird geladen. Wird heruntergeladen. Okay, ladst du runter. Ja, Mann, lad dir eins runter. Sind wir jetzt drinnen? Yes. Schein ist momentan ein Sonntagsfahrer. So, spielen. Ah, das wird lustig, dich dann auf diesen huren Maps ausrasten sehen schon. Ja, ist nicht so problematisch. Ist amüsant, aber nicht problematisch. Es wird problematisch, bis er dann so checkt hat, wie das Ganze funktioniert. Also so in etwa in, Keine Ahnung. So. Und das sind einzelne Ziele, okay? Mhm. Nicht mehr falsche Seite gegangen, ah, fuck. Ja, ich bleibt gerade zur Arena fahren. Ja, aber hier, wo Dings sind da. Wie hat der Motorrad geheißen? Oppressor. Der Name? Oppressor. Es Die gibt haben aber auch chillige Level damit. Ja. Voll, ich will aber das fliegende Auto kaufen. Hätte ich heute können, aber ich bin alles am Tunen wegen dem Penthouse. Ja, da hätte ich eher der Auto gekauft, hätte ich wenigstens was Simpleres Ja, mit der aber Mission. Der ist auch schon auf 4 Millionen voll. Weißt du, der von 12,80. Was schreibt? Wie kannst du mich grüßen? Hi Saslik, was geht? What the fuck? Was ist jetzt? Wir haben schon 3 Sterne, wieso das? Entschuldigung, Ja, ich weil, habe ein das bisschen ist Scheiße gebaut. Aber da habe ich irgendwie etwas vermutet. Willkommen. Und dann- Scheint, du musst dich bewegen. Du musst Wieso? abhauen. Wieso? Ich hab Das ist drei. ein What the fuck? Ja, eben, das ist eine Mission, wo Bullen sofort aktiv sind. Okay, sure. Einfach in die Gegend rumfahren. Ja, da wäre eigentlich gescheiter, mit dem Panzer reinzukommen. Ne biçim Panzer lan? Ne Panzer yok bende lan. Araba var. Nein, ich meine vom Ding, so vom Grünje. Ich hab keinen Panzer, ich fahr da. Ja, aber mit dem ist es ein bisschen schwer, die Dinger da einzuholen. Ja, du musst es ja nicht per se einholen, sondern einfach nur vor denen, sozusagen irgendwo vor denen auftauchen. Hey Jungs, ich bin jetzt im Fall tot. Ja, sie verteilen sich immer mit der Zeit. Mhm. Haben sie schon gemacht, eine, ich weiß nicht, wo fahren. Ja, ich Mann, bin wo noch komme fast ich da in der wieder Nähe. rauf? Ja, ich auch. Sie ist schon vor denen. Oh shit, oh shit, oh shit, spielst du auch Fortnite? Nein, ich spiele eigentlich gar keine Ballergames. Oh shit, okay, Use, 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 Use. Scheiße, jetzt muss ich da laufen. Ah, nicht böse verkackt. Ich kann nicht aimen, musst du dir so vorstellen. Ich bin ein ganz, ganz schlechter Schütze in so Spielen. Ich bin tot. Scheiße. Im echten Leben ist viel, viel einfacher. Ja, GTA, das ist heute mein erstes Mal, dass ich GTA spiele. Gestern habe ich hier nur den Charakter erstellt und die erste Mission gemacht und jetzt hier für meinen Bruder Green Jay spiele ich immer GTA mit. Aber du wirst, wenn du da 15 Minuten zuguckst, dann kriegst du Lachkicks. Und wenn du dann siehst, wie ich hier aime, dann kriegst du noch mehr Lachkicks. Also das wird gerade so GTA Comedy Stream. Wer ist eigentlich noch am Leben? Ich aber jetzt gerade nicht mehr. Bin ich der Einzige, der lebt? Oh, ich bin Pro. Nein, Ihr nein, Luschen. Stefan ist noch da unten. Er hat aber ein gepanzertes Auto. Ja, ich Und der bin von Dings. mir aus. Ich habe auch nur noch die Hälfte vom Wagen. Kollege, ich bin handicapped, ich bin handicapped. Geh mal weg, der Kollege, ich brauch schon den Fahrer, sorry. Ja, du brauchst Dings, man, der eure Lastwagen vom Green Jay, man. Voll, So, Alter. drei, Das Auto fertig. Je, Green Jay. Jetzt müssen wir einfach noch abhauen. Bullen loswerden. Ja. Würde loswerden. Ich kann mal zuerst schauen, dass ich einigermaßen ein bisschen anständig fahre. Ja, für die scheint eben das, was ich gesagt habe, einfach auf den Berg rauffahren. Hoch rauffahren. Aber das geht auch jetzt, jetzt geht Ja. die Stadt weg. Aber rechts und dann rauf. Ausser es kommt ein Helikopter. Nice, ich habe meine Oppressor und ciao zusammen. Wieder rechts rauf, ja genau, dort hinten, aufwärts. Oh shit, das ist doch ein Helikopter, wenn das so komisch bummelt. So Ja, ein- einfach weiterfahren. Weiterfahren. Du siehst so einen Propeller. Wenn's ein Ja, Heli ja, ist. es schießt, ja, es schießt auf mich. Safe schießt auf mich. Ja, nicht so, sondern auf den Ding. Ich kann nicht mehr. Taxi schon Oh shit, unterwegs. ich Irgendwo ich aussteige. Pro Gaming, Pro Gaming. Ich kann nicht mehr. Es tut mir leid, Leute, sorry. Kein Ist schon Problem. verstanden. Dich abonniert und ein Like da gelassen. Ey, danke vielmal, ne? Wenn du ein bisschen Pros gucken willst, du kannst unten in der Stream-Beschreibung findest du Green Days Kanal, kannst du dort so gucken oder Murat Oh. ist auch unten verlinkt, guckst du ihm zu. So Wir sind grad süß, auch am danke. Streamen, Dann hast du was Spannenderes. Oder du guckst halt mir zu, GTA Comedy. Würde ich dir empfehlen, weil er gerade neu beginnt, wie du vielleicht siehst. Also könnte amüsant werden. Sofort fahren. Was fortfahren? Gerade aufs 3 da. Frei. Nein, oder keine Ahnung, ich weiß es nicht, mir ist es gleich. Ja, Ach so, machen wir es stimmt. drei. Das ist genau das Also- Gleiche, was wir ja am machen sind. Nein, ich bin eigentlich alle Missionen am Durchgehen, wo zweite sind bei mir. Aber die können wir schon auch noch machen. Ja. Ist machen wir kein das also. Problem. Geld bringt eh. Ja. Verstehe. Also Aber wenn das auch Und der nicht so Dragus viel, kann wenn das, gerade alles an Geld und RP brauchen. Ja, nee, wenn das aber nicht so viel, Ja, das wenn das glaube aber ich dir. nicht so viel bringt, dann weiß ich ungefähr richtige Mission, wo immer 10, 20, also 15, 20.000 permanent, ja, einbringt. Ja, ich denke, die wird schon wieder um die 20.000 einbringen. Ja, ich weiß nicht, keine Ahnung mehr, wie viel der bringt. Nein, keine Radio Holland. Holland. Muss ich das jedes Mal sagen? Nein, gehst auf Einstellungen und dann bei den Audio-Einstellungen tust du einfach die Musik ganz runterdrehen, so mache ich das. Ja, aber ich auch. Dankeschön. No problema, Signor. Das ist das einzige Game, wo ich ein paar Tracks geil finde, aber Ja, das Google ist halt, ich meine, YouTube ist ja dadurch, Ah, Oh, hast du meine Oppressor wollen klauen, du Asi? Nein, gesperrt. Das ist keine Musik. Oh, warte, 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 warte. Oh, scheiße, nicht schiessen. Wieso schiesse ich die ganze Zeit? Ich versuche die ganze Zeit rennen wie ein Dauntless. Ja, nein, da musst du Dings X drücken. Ja, ich weiß, es fällt mir jedes Mal nachher ein, aber das Aber am Anfang ist es hure beschissen, weil du kaum Ausdauer hast. Und ich vertipp mich im Fall auch amig, wenn ich oft Dauntless spiele und dann mal wieder kurz GTA. Ja, Brudi, ich würde jetzt gerne mit dem Monster Hunter World spielen. Du, ich würde das mit uns allen spielen. Jedes Mal, wenn wir ausweichen, drücken wir Kreis statt X. Hä, wegen? Das ist schon ja, weil wo ich von Monster Hunter World auf Dauntless gekommen bin, ist bei Monster Hunter ist X ausweichen, bei Dauntless Kreis. Aha. Weißt du, wie oft bin ich einfach in die Luft gesprungen und das Viech hittet mich, statt dass ich ausweiche. Ja, mit solchen Sachen habe ich selber keine Probleme. Ja, das ist ein Tag gegangen, aber trotzdem bist du vorgekommen wie ein Idiot. Alter. Eben das hasse ich ab und zu, was auch wenn auch irgendeiner zu weit vorne ist, dass man Markierungen, Wegbeschreibung verliert. Einfach mich als Wegbeschreibung benutzen. Schalte das Ziel aus. Du darfst da schön durch, also laufen. Schon wieder Dings. Bullen. Der ist im Flugzeug, macht das Flugzeug platt. Jo. Oh, warte, Straßensperre. Wow, Das Flugzeug ist platt. Wir sind im Waterflug. Boom. Ja, jetzt müssen wir Gewonnen. loswerden, oder? Für das müsste Du ich bist jetzt einfach- den Monster zurücknehmen, das wäre geil. Jetzt müssen wir einfach Ja, warten, soll ich auch bis auf Arena-Fahrzeug wechseln nachher? Machen wir ein bisschen Arena-Style. Ja, voll, ey. Ich hänge da schnell die Bullen ab, bevor ich die Garage, das geht. Ah, nein, Jetzt müssen wir einfach Bullen wieder loswerden. Fertig. Nein, Shit. Also ich bin der bessere Fahrkunst von ihnen gewöhnt. Also, Die Logik beim Dings ist ein bisschen, ja, physikalische Logik beim Fahren von der. Tyrone. Nein, ich kann da nicht reinfahren. Alter, wie viele Bullen kommen da auf einmal? Krass. So, Die sind ein, alle zwei. hinter mir her. Ich habe keine Nein. Bullen mehr, braucht jemand den Oppressor? Nein. Ich komme schon weg, auch mit der billigsten Karre komme ich weg. Easy. Ah, darf. Ja, das ist assi gsi. Oh. Alter, ach du Scheiße, das tut weh. Oh mein Gott. Ja, der ist schon geil weggesprungen. Das ist Ach du Scheiße, was für geil, Alter. It was pain, pain, you know, pain. Ach du Scheiße. Böse ist der geflogen. Digga, pain in the ass. Nein, ich Ja, das ist bei mir, wenn ich darf sehe. also ich zock keine Baller-Games. Tyrone. Und das Game zock ich nur für meinen Brudi. Und ich zock das zum ersten Mal und ich bin gar kein guter Schütze. In Games geht das gar nicht. Ja, komm, bis der Murat abgehauen ist, gehen wir in die Casino, oder? Beide gehen in Casino. Ich habe mein Auto verloren. Da kommt man Oh nein, gar nicht mir rein. macht's gar nicht Casino. Ich will nicht Casino, ich will diese TÜV. Lass mich einmal mit diese TÜV fahren. Oh, du, was kann ich drauf kommen? Lass mich hinten rauf. Nein, der ist Ein- nicht der Blöd, der ist nur ein Spieler. Wer Ja, das zwei ist- wäre, noch geiler. Hallo, wie oft muss ich noch Dreieck drücken? Ja, So, bis ich einstelle, dass du darfst aufsteigen. So, ich bin Bullen losgeworden. Irgendjemand da wird noch von wo. Ah, da ist nicht. Ach So. du Scheiße. Ja, Minche, Moruk, was soll die Scheiße? Hast Grad genug mal- gespielt mit dem TÜV. Was für genug gespielt? 2 Sekunden? Keine gönnt mir da, oder was? Sorry, ich habe gesagt, ich werde die los. Also. Ja, hat ja niemand gesagt, musst dich beeilen, oder? Wir haben gesagt, wir wollen Casino. Seit wann kann man nur 2, 3 Sekunden in Casino? Also, gehen wir freier Modus. Okay. Wir spielen Ja. freier Modus. Du, Dragus hat auch mal endlich geschafft. Auf freiem Ja, ich Modus. hab's vorher schon geschafft. Ich bin sehr stolz auf mich gewesen, da bist du am Kacken gewesen. Oh, happy day. Oh, happy day. Das ist früher auch anders gewesen, das ist vorher anders gewesen. Vorher hat's Happy eure Mama Birthday gezeigt. to you. Celebrate good time. Come on. Dass ich nicht da war. Was geht? Danke fürs Zugucken und Einschalten. Tschüss. Mission, Mission. Wir kommen alle aus der Schweiz, alle aus Zürich. Zürich. Jo. Also mein Butler ist schlimm, wie lange das sind. Oh Scheiße, schon wieder geschossen. Komm, jetzt pack mal die Waffen, so, schon wieder Sternli und so. Du kannst mit der Leiste eine Waffe einpacken. Oh, ist das ein Ferrari? Ja, safe, das ist da die What you need, California. boss? Some Ja, geh wheels? mal raus I da, can bring 'em komm, gib round. mal die. Aha, siehst So, gerade am Bonzen. habe ich allen Einladungen geschickt. Kaufst halt nochmal ein. Jo. Hä, was zeigst du oben jetzt da? Ich habe I'll Einladungen get back geschickt. to it then. Nein, da oben sind so ein Fahrradfall. Keine Ahnung, finde ich den schon nicht. Karat? Nein, über dem Auto, ich bin am Fahren, auf einmal kommt dort so 7 bis 8 raus, wie ein XP-Balken. Ich schätze mal, das wird da der XP. Das ist ein XP-Balken. Level-Balken. Kann ich die jetzt bitte endlich mal einladen? Was ist da los? Hä? Ich habe ja eingeladen. Nein, einlagern, meine Oppressor. Eine Challenger, nein, eine Charger, oder? In dem Mix, aber egal, gib's mir diese Auto. Oh, Autodiebstahl, ja, das wird super. Diese schöne Auto. Das Und du hast noch 10 Dutzend Autos klauen, Kollege. Seit wann spielst du GTA? Seit heute. Seit jetzt. Seit gestern. Seit der Stream läuft. Gestern habe Seit ich die vorgestern. erste Mission gemacht. Das ging 45 oder 50 Minuten. Ja, wir müssen jetzt sagen vorgestern, weil wir sind schon nach 12. Wir haben fast 1. Ja gut, wann habe ich den Stream angefangen? Ich weiß gar nicht. You need So, jetzt something, huh? gerade irgendwas One muss of ich your rides? auch nicht. Ah, nein. Let me know. Aber ich habe immer noch keine Dings können holen, keine Snacks. Ach so. Ja, stimmt ja. Oh Gott, das vergesse ich auch immer On the way. wieder, ey. Also ich tritt schon bei, aber ich kann mir jetzt zuerst noch Snacks holen. Ja, mach du nicht. Du musst mich nachher dran erinnern. Okay. Ja, das sind halt wie Heilungstränke. Okay. Genau. Ja, und Panzerung habe ich auch noch gekauft. Panzerung, ja, aber das kostet momentan in Ja, der aber man Firma. kann bis zu 10 speichern von der schweren Panzerung, dann ist es gerade wieder voll. Ja, aber ich meine jetzt für den Schein ist es halt wichtig, dass er mal so ein Garage hat zumindest. Zumindestens. Was? Ich meine für uns jetzt, damit wir gerüstet sind. Okay, soll ich mir eine Mod runterladen und dir was geben? Was ist ein Mod? Was will ich machen? Keine Ahnung, ich habe jetzt gerade nicht verstanden. Okay, soll ich mir eine Mod runterladen und dir was geben? Was meint ihr? Ach so. Wegen Money nehme ich an. Kann mir Geld geben? Was, die können mir Geld geben? Warte mal kurz. Wieso geben die mir nicht Geld? Warum will er mir Geld und ihr nicht? Wenn wir das nicht können. Eben, Wieso kann ja, ich- höchstwahrscheinlich, Eben, wegen höchstwahrscheinlich ist Modder. das auch nicht, eben, nicht Das ist normale das, was du Dings. immer findest. Da. Meinst du mich? Nein, nicht du, der Also Schein. Geld geben und leveln. Okay, ah, du meinst das, was die machen? Die ziehen mich ja auch durch irgendwelche Missionen und ich bekomme dann Nein, ich Kohle. meint das halt ganz viel schneller eben mit Mods und so. Mit Mods. Was ist Ja, das, Cheaten? Ja. Ja, Oh no, I'm not cheating. No. Das haben mich auch schon ein paar Dutzend Leute in der letzten eine Woche gefragt. Ah, das heisst, der war Raoul mit den 1,5 Millionen in Ja, 10 das Minuten. ist. Auch ein Cheat. Nein, Nein. nicht unbedingt. Das ist Bug-Using. Ja, das ist das Gleiche. Jein. Nein. Cheat. Brudi, mir spielt das keine Rolle, ob das ein Hack, ein Cheat, ein Glitch, ein Bug, Du tust ein Belohnung, du Was tust ist? der Belohnung nur auf eine zugeben. Du lässt Das die ist ja gesamte kein Bug. Belohnung von einem Quest. Eben, Ja, das der ist Bug halt- ja ist eigentlich nur, dass du so mehr Cash bekommst, als eigentlich Als andere. gedacht wäre. Ja. Aber es sind auch nur ein paar hunderttausend, weißt Okay. Und Das ist So. also per se ist das kein richtiger Dings. Ach so, ja, dann würde ich eh nicht Schiff. Das bringt's ja nicht mit Bann und dem ganzen Zeug. So, alle sind da. Eben das andere, was ich eben die ganze Zeit versuche, seit den letzten 2, 3 Tagen Geld sparen, um eine Base zu kaufen, um die Mission überhaupt starten zu können, das ist halt per se kein richtiger Cheat in dem Sinne. Sondern du tust einfach nur von der Mission fast das gesamte Geld auf eine Person abdrücken. Aber wenn du die Missionen machst, nimm den Schein gerade mit, weil die geben dir echt Cash. Auch die Ja, das habe ich ja auch Vorbereitungsmissionen, vor. weißt du. Auch bei der Vorbereitungsmission, ja, wieso nicht? Voll. Dann, Ja, gestern schon nicht viel, aber ich bin gestern Kann man tot alles gewesen. machen. So, still die Fahrzeuge. Jetzt müssen wir verschiedene Fahrzeuge klauen. Zwei Ach, gehen du irgendwo an und zwei gehen zum anderen. Jo. Pack die Waffe, Allies, Hockey, Auto, Auto, wo hat Auto? Ah, da hat's ein Auto, ja, da hupst einer, ich komme. Ja, du bist guter Aua. Fahrer, du schmeißt einen nicht raus. Ja, und ich muss da auf und schnell zu meinem Auto. Wow. Was ist das für Warte, ein komm mal. Auto? Achtung, Ja, Stacheln. Einzeln genommen, Ja. ja, ich habe gesehen. Vom Kreissäge. Ja, Mann. Ah, warte, ich muss noch markieren. Ist das deine? Ja, Mann. Wieso steht Also- der jetzt? Wir gehen da zu dem anderen, wo rechts ist. Ihr könnt zu anderen Zielfahrzeug gehen. Wow. Was hat's drin? Alter, das ist ja hure übel. Hast du überhaupt getunet? Ja. Wieso rutscht der so derb, Mann? Weil ich ihm kein Dings an da habe, kein Geländereifen. Das sind die ganz normalen Standard. Aber schau, wie geil sie aussehen. Nein, ist egal, Mann. Der Geländedings ist mir, glaube ich, lieber. Dann rutschst du weniger. Und kannst anständig fahren. Kannst auch so. Musst nur das Ja, Drift schau, ein bisschen im die Griff Markierung haben. ist einfach weg. Da fick. Das passiert mir, eben, das passiert mir hure oft, dass einfach die Markierung verschwindet. Bam. Scheiße, was ist das für ein sicker Ort mit dem Karren? Ja, da drinnen ist drüben also. Genau. Oh. Weg, weg, weg. Die schiessen uns ab, oder die schiessen uns ab. Die random Faschist Psychos genau in die rein. Yes, Brudi, schön gezielt haben sie. Schön gezielt. Oh. Keine Überlebenden, Brudi, keine Überlebenden. So, ich nehme das andere Auto. Oh shit. Okay. Oh, wie ist es? Ja, ich nehme an den Sportwagen dort hinten. Pink, Nein, oder? stimmt mir das? Ja. Nein, sicher steige ich aus, Alter. Die Warte, ich schiessen tue mich die da wegfahren. Okay. Erstmal. Ja, nein, warte, ich mach sie mit meiner Piu Piu weg. Ist egal, nein, ist egal. So, Ach, Digga. Nimm du jetzt den blauen da. Meine lebt doch auch noch. Oh nein, schon wieder tot. Ja, aber auch nicht ganz viel. Ach du So. Scheiße. Und der anderen zwei geholfen. Die Armee von Men in Blacks, hä? Oh, okay. Oh, ich bin gerade wieder da. Nice. One more. Ah, Stefan, wie sieht's bei euch aus? Oh, ich habe gar keine Muni. Der bringt gar nichts versuchen zu schiessen. Haben jetzt alle gekillt einmal. Geht mal rein. Ich habe doch da Waffen von denen. Soll ich noch kommen? Ja, geh zu denen helfen. Jawohl. Oh, das ist Cash, ich will Waffen. Ja, Cash ist auch gut. Ja, aber ich will denen ihre Muni oder Waffen zumindest. Vielleicht schnell ich. Oh, ein Rolls. Ein Rolls Royce müssen wir den klauen. Ja, Wow. Ich Idiot. Ich sage ja nicht, ich will Baller bin. Egal, hast du zwei gekillt gerade. Ich habe keine Ahnung, ich habe geschossen. Ja doch, Mann, es sind drei rum gewesen und auf einmal habe ich Oh, Achtung, es schießt einer, Ja, aber schießt komm. einer. Komm da in den Rolls rein. Ja, Kannst du warte, rein? safe kommst du rein, Alter, warte, ich sitze nicht mehr los. Ey, hinten, Alter, wie ein Präsident, nicht vorne. Oh, nein, ja. Also, weiß aber nicht, ob ich dran bin, denn da, also ich kann eins, wie viel ich hier kriegen kann oder nicht. Ich kann, oder wie macht's nicht? Oh nö. Achtung. Nicht gibt. Ja, aber Schiff, das sind so Sachen, die will ich nicht, so dieses ganze Gemod und so, das ist wie Monster Hunter World, da können die auf dem PC so viel Zeug machen, dass, auch wenn es dann nur Optik ist und so. I don't like it. Interrupt war wo, ja, Jungfrau, genau. Noch nie gezockt. Wie man sehen kann. So. Ich schwör, die hure Präzisionspistole mit dem einen Schuss und so, da ist auch hure krass, Mann. Ja. Die ist heftig, Mann. Wenn du mit dem einmal getroffen hast, ey. Get down! Ja, so in etwa. Und du stehst nicht mehr auf. Nein, Mann. Nein. Ey, machst du mein Auto nicht kaputt, Alter? Du fährst grad mit dem Rolls Royce rum. Und wir müssen den jetzt umlackieren wegen dieser hässlichen Farbe, Mann. Ich schwöre, weißt du, das typische Reiche, oder? Oha! Der Psycho rast über uns durch. Das ist der, wie ist das gewesen? Green Jay oder Bruder? Green Jay? Ich bin schon mit dem anderen, Wer ist echt das Auto gewesen? schon- Ja. Nein, einfach nicht. Wir sind falsch gefahren. Ja, So. wir können lieber nicht tunen, oder? Nein, aber es bringt ja nichts, das ist eine Mission zum Abgehen. Und fertig, ihr sind falsch gefahren. Zurück, einfach zurück. Rückwärtsgang. So, wir gehen nach Navi. Ja, aber Ja, Das jetzt ist eine mal. Mission. Weißt du, wir haben nur 3 Minuten 40 noch. Ah, shit, ja, jetzt sehe ich's grad. Weißt du, wenn wir irgendwie Stunt-Maps oder sonst irgendetwas machen, schön und gut, aber bei Missionen. Es ist so, als ob du. Ah, jetzt weiß Wir ich, sind wie mit wieder dem, falsch. Rathaus. Zurück. Ach du Scheiße. Nein, das sollte richtig sein. Ja, jetzt sind sie wieder Geradeaus. richtig. Ja, aber geradeaus überfahren. Einfach mir nachfahren. Der arme Wagen wird vergewaltigt. Ja, ich mach keine Scheiße, aber wenn Leute mich abzocken, ist es meistens die aus der Lobby oder die Waffen und so. Okay, shit, das ist nice. Können wir Das denn? ist nice. Kannst du einfach entwaffnen in dem Sinne. Oh, jetzt habe ich ein bisschen Scheiße gebaut. Einfach weiter dieser Linie folgen. Weiter der gelben Linie folgen. You can do this. Boom. Nicht gelandet. Oder vergewaltigt, misshandelt. Also so schaffen wir die Mission nicht, oder? Ich meine, das ist schon Doch, doch. Ochsengriff, Mann. Ist egal. Scheiße ist. Ist egal, Hauptsache Auto ist geliefert und bestanden. Fertig. Also wenn ich den Auftrag gebe, ich würde uns 3, 4, 4 anschauen und sagen, voilà, bitte, yalla. Ganz schnell. Also ich bin nicht schuld, hä? Ja genau, schach's nicht auf das arme Auto misshandelt. Aber ich fahr ja nicht. Dann haben wir noch so Mitspieler, die uns hinten reinfahren und so Kettensägen vorne dran montiert oder irgendwas. Mhm. Neue Autos. Ah, nein, wir werden das höchstwahrscheinlich neu starten müssen. Ja. Ja, versuchen wir es halt. Easy. Einsteigen. Was jetzt ein normales Auto? Okay, ja, kann ich Ja. da einsteigen? Ich Ja. habe Angst vor dem fucking Kreissägen da. Gesundheit. Das macht keine Ruhe. Danke. Ich kann an der, wo weiter hinten ist. Aber wir haben doch nice gemacht. Oder wir fahren immer mit diese. Warte, wir gehen. Wo ist der? Da. Ja, aber das schaffen wir ja nicht mehr in einer Minute. Wir schon, Nein, doch, die anderen nicht. Nein, ja, selbst dann nicht, weil in einer Minute hier und wieder zurück. Truck hat Also in 40 Sekunden. Ups. Ja, okay. Schaffen wir nicht. Nein, aber jetzt, eben wie gesagt, nachher, wenn wir das neu starten, fokussieren und das Zeug holen. Ja, ich sage meinem Chauffeur, er soll mit mir nicht in der Stadt rumfahren. Kann wir nicht Rolls Royce Feeling haben, was ist los? Ja. Schau, da haben wir noch so die typischen Ghetto-Graffitis. Da ist wohl einer gerade umgelegt worden. So Ja. in Memory, Rest in Peace, Aber weißt du Homie. halt, da in echt, Alter, dort drüben ist eben schon wirklich so, das ist schon krass. Ja, das ist heftig. Ich meine, wenn du bist am Basketball spielen und du hörst so quietschende Reifen oder Schüsse, du Voll. darfst nicht schauen. Zuerst hebst du den Kopf ab und liegst am Boden. Ja, Wenn du Mann. schaust, bist du tot. Das ist... Kaufen Munition, Neustart. Hab auch eine Nicht fortfahren, Neustart. Mhm. Für das musst du R2 drücken. R2 drucken, jawohl, R2 gedrückt. Oh, schon geklickt, scheiße. Aber eigentlich müsste er Sobald zwei Leute auf Neustart drücken, dann macht's Neustart, auch wenn die anderen etwas anderes drücken. Ah, Notsicherung, sehr gut von mir, sehr gut. Yep. So, erstmal irgend Auto, Auto, Auto. Ja, Shift ist nett, aber die erarbeiten mir hier alles schon hart. Daher ist okay. So ein Arsch. Da. Oh, immer mit dem Schiessen, ja, X drücken, X drücken. So, bin ich da. Könnt ihr zwei auf der linken, wo es Gegner hat? Jo. Ach so. Okay. Easy. Das ist ganz nah, ja. Oh ja, nein, ich bin mir nur nicht sicher gewesen, ob du willst einsteigen. Aha. Wir haben also 9 Minuten oder so. Das wird eigentlich klappen. Ja, locker. Wenn ich jetzt nicht so scheiße will bauen. So, Shift meint, wir sollen alles Auto holen. Kannst Ja, nicht. wenn es nur zwei hat jeweils. Aha, okay. Es ist eine aufgeteilte Mission. Ich schon, Shift sind nur zwei. Ja, es ist eine aufgeteilte Mission. Zwei Stufen. Zwei und nachher nochmal drei, oder? Zwei. Ah, nochmal zwei, okay. Ja. Es ist 2-2. Vorher oder was? Ja, der Pinke. Steig du in das blaue Auto und fahr da einfach so weg. Wie ich jetzt gerade. Ja, der blaue, wo links von mir ist. Ah, den. Jetzt der vorher. Weißt du, das hat man gar nicht gesehen. Keine Ahnung. Was für Arzt jetzt hier. Ja. Dann kann man auch gucken, das war zu möglich, abstoßen. Was da will mir dann wieder einsteigen. Ja, Ah, wieder recht. Einsteigen. Nein, ich schwör's. Ich überlandiere dir, ja. Ja, jetzt passt. Ja, das ist eindeutig die schönere Waage als vorher. Nein, das ist vorne Pagani Zonda, hinten Pagani Jura. Ist doch auch, Mann. Eben, wie ich gesagt habe, da mix jetzt 5, 6 Autos durcheinander rein. Nicht immer. Zum Beispiel der Ford Mustang Shelby GT500, der ist so wie Original. Ja, das ist schön, wenn es du nicht vergewaltigt haben. Oder der 911er Porsche Cayman. Ja, es gibt viele, die es nicht unbedingt verändert haben. Nur ein bisschen einfach leichter so. Ja, einfach, ja, sie müssen halt irgendwas halt machen, damit sie müssen den Cash abdrücken. Das verstehe ich, dass Rockstar keinen Bock hat, Cash abzudrücken, wenn müssten die Autohersteller Cash abdrücken, dass ihre Kerren da rein dürfen sein. Nein, wirst merken, dass Lamborghini heissen alle etwa gleich vom Hersteller. Pegassi Nissan, sind genau. Lambos. Nissan ist Anis. Ah, nicht okay. Ja, es ist Aufgeben, der mich nervt. Benefaktor ist für Mercedes. Keine Ahnung, why not? Vielleicht nervt er dich nicht mehr, aber ich, wenn mich jemand nervt, gebe ich dem gar nichts. So, aussteigen. Oh. Jetzt auf der TÜV und zum Ja, nächsten. du kannst bei mir einsteigen, wenn du willst. Du kannst eh nicht so gut fahren, also. Der TÜV ist überhyped und ich weiß, dass wir früher fettisch wegfliegen. Fettisch wegfliegen. Wo ist das ungefähr? Ja, wenn du ein bisschen beherrschst, ist es geil, gerade für so Sachen. Du bist halt einfach schon viel schneller als mit dem Auto. Wendiger halt, ja gut, wie Real Life halt. Man Beschleunigung vom TÜV, aber das kommt einfach nicht dran. Gut. Oh, meine Limo wird geliefert, endlich. Und hast gesehen, mit beiden Frontlichtern, alles dran. Ich habe nur einen kleinen Kratzer an der Seite. Nein, du Arsch! Dass er gebannt ist, ja, wenn du das kannst, ist das Wenn das so der ganze Anderes geliefert. Digga, ich hab gemeint, du fahrst weiter! Was weiter? Ich bremse da ab. Du kannst ja die Kurve da auch sehen. Bin Was dir ist doch los? einfach nur nachgefahren, Mann. Aber scheißegal, jetzt nicht heulen. Alles gut. So. Ich kann mit dem Schein zu dem hinteren. Wo ganz wieder hinten ist. Das hätte ich an der Wagen nicht, dann macht es wenig. Was gemütlich mit Kaffee schmecken. Wieso, Mann? Weil ein Truck und ein Creature in der Mitte vom Weg sind. Das nervt mich. Aber hol dir schon das Auto auf, was wartest, Mann? Jetzt ist er explodiert. Hab ihn 99 Tassen Mille. Tschüss. Shift. Ich gebe dir meine Kontonummer, ne? Dann kannst du das selber machen, bitte. Also geben nach so, ne? Du weißt. Und jetzt bekommt er noch. Polizeikontrolle. Mhm. Also wie es aussieht, müssen wir die kurz Warte noch. lösen. Okay, warte, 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 nur kurz. L1. Kalash, nein, diese, MP. Durchrennen. Ah, nur okay. Hat's da irgendeinen? Ja, da. Komm, steig über mich. Ich glaube nicht diese TÜV. Oh, Steig ein, schnell. andere Seite, ich bin da, ich bin da. Oh, schöne Auto. Das ist doch ein alter Ferrari, oder? Ja, aber ich mag den nicht. Schwere rutschig. Ja, es geht mir nur um Optik, Alter, ist klar. Alter Auto, aber schön. Den müsste er. Ja, der müsste safe gebannt werden. Weil ich verstehe, oder da gibt's ja hier drin, oder? Da werden Leute gebannt. Ja, sicher. Aber im aller Stil vom Neverwinter, dass sie komplett gebannt werden. Also der Account. Ah, direkt Glaub ich. weg. Glaube ich, oder? Remo? Jay? Also bei Neverwinter du musst einfach deine PlayStation ID so gesagt. Nicht einmal der Benutzername, sondern wie die Konsole. Du musst schon Ja, eben. Green Jay, da tun sie auch die Konsole bannen, oder nicht? Oder nur der Account? Hört er überhaupt uns? Hallo? Hallo? Aha, ich bin stumm gestellt gsi. Scheiße, sorry. Ja, eben, deine Konsole-IP wird gebannt. Eben. Ich sage ja, alle Neverwinter Star. Okay, ouch, Ist das komplett ist gebannt. ernst. Aber Schiff wieso? das schon ein bisschen hart, ne? Nur weil er dich genervt hat. Geil. Kommt ihr? Ihr habt noch eine Minute. Ja, wir sind fast da. Ah, du hast schon das Auto geklaut. Oh Mann, ich bin da alles am Ah. Abknallen. Für den schaffen wir Ich es sage ja, nicht. das Auto ist Eben. hure rutschig. Wir sind ja fast da. Ja, mir schon eher, aber nicht. Au. Ja, Hat er das Auto nicht? Das Auto ist ja schon geliefert, oder nicht? Yep. Eben. Ah. Der macht das seit einer Woche, ja gut, dann ist er selber schuld. Aber geil, dass es solche Wege im Gehen gibt. Finde ich noch nice. Oh. Moruk lan 20 dakika ya da schaffst du canım benim. 18 Sekunden, ja. Da ist es. Fertig. Ich sage, das Auto mag ich nicht, weil der rutscht einfach zu dermaßen. Jungs, die Mission ist scheiße. Wie viel Dann gehst du am Abend mit Viereckli. So. Also ich habe es gut gefunden. Ja, einfach das Cash ist das Problem gewesen. Jetzt hast du einen Daumen raufgegeben mit Dreieckli. Du hättest sollen Viereckli drücken für den Daumen runter. Um das geht's mir doch nicht, nur wegen dem Cash, meine ich. Ja, Das eben. ist eigentlich nicht schlecht. Es Sagst hat viele du es? Missionen. Es hat halt viele Missionen, die weniger als 10.000 geben. Also von dem her, das ist eine Mission, die genug gibt für das wenige, was du sozusagen machen musst. Ja. Und die Mission, die ihr alle wieso machen wir die nicht? Weil wir die Weil nicht haben. weder ich noch die anderen zwei das haben. Ah, die muss man sich noch erst holen, erarbeiten. Ja. Ja. Für das tue ich eben 1,25 Millionen zusammensparen, damit ich eine Basis kann holen kann. Genau, und Und dann die fängt es Quest im drei Weg erst an. Denn dieser Weg wird kein leichter sein, nein, nein. Dieser Weg wird steinig und schwer, so schwer. Und dann landet das Ganze weg auf dem Green Jays im Kopf. Gut, danke vielmals fürs Zugucken, ne? So, nächste Mission. Wer geht go schlafen? Gute Nacht. Shift geht go schlafen. Okay. Von Rockstar erstellt. Okay, gute Nacht, Enter. Shift. So, was habe ich da? Auf der, Ich hab den auf der PC Piste fertig los. Ja. So, auf der Piste fertig los. Was los? Ah, Handy. Handy ist glaub runter. Nein, Handy. Nein, noch nicht. Ich bin in den Zaun hineingelaufen und es hat ein Herz verbogen. Da die Masche Drahtzaun. Jetzt könnt ihr annehmen, bitte. Ich bin Halkanas. Mach keinen Scheiß und nimm jetzt an. Oh, Scheiße, Mann. Scheiße, wieso hast du mich jetzt nicht daran erinnert? Green Jay. Wegen was? Warum? Snacks. Ah, ey, du hättest Schlechte sollen Snacks Mann. kaufen. Du bist schlecht. Schwerst. Ah, scheiße. Aber dass man in den Missionen keine Snacks kaufen kann, das ist auch irgendwo bescheuert. Ja, schon. So, wohin müssen wir? Oh, wenn wir bis dorthin und der Flug klauen, wie es aussieht. Nee, kann jemand mit dem eigenen Auto das Loch ins Hag machen? Lester. Scheiß Stacheln, Mann! Sorry, Jungs. Bist du abgemuckt? Naja. Mein Auto hat mich umgebracht. Schön. Willst du damit fahren? Der ist so beschissen zum Fahren. Go, go. Fahren. Warum ich fahre? Ich bin andere Seite eingestiegen. Was soll die Scheiße? Wenn es leer ist, dann steigst du automatisch. Ey, was machst du? So. Stefan. Ich wollte mein Auto, aber ich komme da nicht über. Wie bist du da übergekommen? Vorne? Wo? Was? Geradeaus? Geradeaus? Jungs, es tut mir leid, wir beenden die Mission nochmal und ich will meine Oppressor. Wegen? Ja, das ist am anderen Ende von der Map, Digga. Ich Dann flieg mit dem dort kurz schnellen Auto. rüber und hol's. Mit dem schnellen Auto. Ich bin schon draussen. Okay. Ah, Mann. Ah, wie tust du da verlassen? Handy auftun und dann so, wie du angenommen hast. Aber mit Viereck dann. Genau, Viereck. Also kannst du Okay. dann nur Habe ich Viereck. gerade gemacht. Ja, einfach Handy rausnehmen. Ja, und jetzt bin ich raus. Okay. Ja, jetzt bist du einfach aus der Mission draußen, fertig. Und ich starte die Mission noch einmal. So, easy. Bin bereit. So, Mission, oh, warte. Nein, jetzt müssen die warten halt. Okay. Gönn dir. Zum Laden. Wo hat's einen Laden in der Nähe? Ah ja, voll, voll, voll. Hol dir deine Snacks, Mann. Und Schein, hast du genug Munition? Nein, Alter, ich habe einen feuchten Scheissdreck. Ja, also, dann geh du doch mal noch Munition holen. Das ist, wenn du die Karte auftust, dann schaust du mal, wo du so ein Zeichen mit einer Pistole drin siehst in deiner Nähe. Sind wir überhaupt raus? Also, wieso bin ich jetzt allein in der Sitzung? Ja, ich bin auch draußen. Oh, ich bin Ja, aber ich allein. bin. Ja, ich bin allein in der Sitzung. Ja, ich auch. Wenn du mich einfach alleine da. Okay, vielleicht ist das Ding hier Wagen, aber ich glaube jetzt einfach, sorry Kollege. Hast du das Zeichen mit der Knarre gefunden? Nein, Bro. Jetzt mal siehst du einfach das Auto genug Shit. Nein. Was? Karte, ich sehe gar nichts hier. Warum zeige ich mir nichts an? Menü verbergen. Okay, Menü wieder Also, zeigen. wenn du Optionen drückst. Ja, ich bin auf der Karte. Aha. Dann, Jetzt ist es. du kannst sonst da mit dem Steuerkreuz kannst auf und runter gehen und dann da schauen, bis du Ammunition siehst. Kreuz auf, runter. Drauf. Da ist einfach drauf und drauf. So eine kleine Pistole, das Logo. Voll. Müsste eigentlich direkt zuoberst oben unter dem Namen sein. Und dann schaust mal, was da am nächsten bei dir ist. Ja, ich sehe eine Pistole unter meinem Namen. Mit Links- und rechts Pfeiltasten kannst du hin und her schalten zwischen den verschiedenen Ständen. Und siehst, welcher das am nächsten ist. Mit Dreieck, oder wie? Was? Ah, jetzt habe ich jetzt einen Wegpunkt gesetzt? Wenn du X drückst, setzt du einen Wegpunkt. Ist das X gewesen? Okay, warte mal kurz, also nochmal. X auswählen und jetzt da an und X. Ah, perfekt, dankeschön. Gerne. Also, Alter, ich schwör's dir, mach mal Flugmodus in dem Euro Scheiß. Oh, das wäre geil, wenn wir können Flugmodus einstellen bei dem Handy. Ja, Alter, das ist ein scheiß fucking iPhone, also. Was fliegt der und schon was wieder weiter? Kreis ist das oder A mit Kreis geht weg, okay. So, ich schicke über meine Partnermitglieder Einladung. Easy, easy. Sie müssen mir einfach nur sagen, wenn Ja, ihr ready kein seid. Stress scheuen, einfach erst annehmen, wenn du deine Munition geholt hast in Ruhe. Gar kein Stress. Einfach deine Munition holen. Voll. Nur das ist wichtig. Wir können warten. Die verarscht mich doch. Ich kann einfach dort oben können bleiben. Ja, du bist zu weit rechts gewesen, wahrscheinlich. Ja, ich weiß. Und dann habe ich wieder Hinterschi fahren und dann zeigt er mir so einen komischen Bogen, aber das hat schon gestimmt, dass ich nicht will. Nichts machen muss. Alles wäre so Au. die falsche Seite gewesen. Da war ein Strommast. Haben wir überhaupt die Einladung bekommen? Nur eine Frage. Nein. Meine. Okay. Meine. Das über Party klappt damit nicht. Ja. Dann ist mir fast gedacht. Vom letzten Job. Alle vom letzten Job, das ist da ja, so auch. Ah, Knarrenladen. Okay, gefunden. Sonst Ich muss so mit dem reden. Drücke, um Waffen anzusehen. Eigentlich keine Waffe, ich bin Munition. Doch, du willst Waffen anschauen, weil dann kannst du auf die Waffen draufgehen, die du hast, und dort einfach Munition kaufen. Und wie sehe ich das? Na, Ah, da. Die sind nicht transparent. Okay. Genau. Okay, nice. Das heißt, ich kann. Was, wieso zeigt es mir die alle schon an? Aha, nein, du musst schauen, weißt, wenn du drauf klickst, dann siehst du entweder kaufen Oder dann kommst du so ein fettes Menü über mit Munition kaufen und bla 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 bla. Genau. Ah, du kannst dir ja eigentlich schon mal den Garage kaufen. Geh mal raus. Drück Kreis. Ja, lass ihn jetzt zuerst Munition holen. Ja, okay. Aber sollte er sich nicht wenigstens den Micro-MP holen? Oder willst du mit Pistol allein spielen? Ja. Ja gut, weißt du, das kann ich ja jetzt immer noch schauen. Du hast ja genug Cash, wenn dich etwas interessiert, nimmst du es. Hier Sturmgewehr, MP und Pistole. Schuss. Ja. Wenn du mich Ah, nochmal tipptopp. anrufst, wird dass ich bei dir vorbeikomme und dann hast du den Shit noch nicht. So, jetzt musst du einfach wegen dem Dings, wegen dem Gebäude kaufen, musst du einfach wieder zum Handy gehen. Okay, so ist nicht das Handy jetzt. Also die habe ich ja. MP. Da steht Micro-MP. MP. Eben, du hast Micro-MP. Du hast den MP ist ja unten und Digga, du ich hast kann dir noch- wieder nicht beitreten. Mann. Die dort da. Mich verarschen. So, ich schick dir noch einen. Also, das Micro-MP aufrüsten oder was? Nein, ich will Munition kaufen. Er hat mir gesagt, ich soll. Draufgehen. Eben, draufgehen. Aber das ist nicht die Waffe, die ich habe. Look, die Eben. sieht so aus. Ja, Und schau jetzt. Das ist der MP, aber MP kannst du halt noch nicht kaufen. Der da. Ja, das ist ein Micro-MP, was dein Level momentan dir erlaubt. Alle Waffen sind leveltechnisch. MP hast, aber sobald du einmal offline gehst, die zwei Waffen gehen dann weg. Ah, das heißt, ich muss jetzt eine Waffe kaufen. So. Ja. Du hast ja jetzt gerade ein Micro-MP gekauft. Achso. Nein, ich habe noch gar keine gekauft, Morok. Das Einzige, was ich kann, ist die, was mir da anzeigt. Und auf die habe Du ich hast- Murat, warte kurz, welche Mission hast du offen? Weil dann mache ich die schnell auf. Auf die Piste, fertig, los. Die hast du Auf jetzt die gerade gekauft vorher. Piste, Geh drauf. fertig, los. Ja, Schuss. ich sehe das Geldzeigen nicht mehr. Scheiße, okay, egal. Also jetzt kaufen wir das scheiß Teil. Okay. Wo landen die Leute jetzt schon wieder an? Also, Internet. Dann sind wir, was ist das gewesen da? Finanzen und Dienste, ganz unten irgendwo. Da ist es. Dann haben wir Anzeigen, dann haben wir alle, genau. Und jetzt da unten irgendwo 105. User 2108, ja, was ist? Stefan, wir müssen da rausgehen. Ich habe euch eingeladen, bei euch beiden, Murat und Stefan, steht beschäftigt. Ja, ich bin schon draußen, Einladung habe ich trotzdem bekommen. Okay. Aha, so. Kaufen. Du auch, Stefan? Es konnte keine kompatible GTA Online-Sitzung gefunden werden. Geil. Ah, fuck. Zurück zur Karte. Okay, ist gekauft. Weil Geld ist weg. What the F? Was ist das Sie bitte? Okay, so das User. heißt. Scheiße. Nein, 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 ich will nicht die kaufen. Geh mal weg. Und die, wo ich. Eingeladen. Ja, voll. Okay, jetzt haben wir das kapiert. Und das ist Schuss. 32 Schuss kaufen. Das ist das, ha? Schüssel kaufen, jawohl. Das Magazin und was ist das? Oh shit, das hätte ich vielleicht nicht gesehen. Egal. Bin ja pleite. Was? Achtung, du hast nicht genug Geld. Okay, jawohl. Ich Was hast du jetzt gemacht? Hast du jetzt Schuss was hast gekauft du für jetzt? diese Waffe, wo ich auf Safe habe, wo ich gekauft habe vorher. Also mit dem Restgeld, wo ich noch hatte. Und ich glaube, irgendwie das Magazin noch einmal aus Versehen größer gemacht. Oh. Jetzt Du hast frag jetzt ich die mich wieder- 100.000, du hast die 110.000, die du gehabt hast. Nein, ich habe das Haus gekauft und habe nachher mit dem Restgeld, wie ich gesagt habe, ich habe mit dem Restgeld Munition für die Waffe gekauft und aus Versehen, glaube ich, das Magazin größer gemacht. Ah, das ist ja nicht Das schlimm. gibt's Magazin größer. Das gibt's. Aber ich schnall jetzt nicht, weil ist das jetzt die da, wo bei mir als Ja. MP angezeigt Nein, wird? nein, ja, wenn du Wenn du L1 lang drückst, kommt ja der Kreisrad. Und Ja, da- jetzt kannst du mit dem Steuerkreuz hin und her wechseln. Ja, das habe ich, aber mir zeigt es immer noch vom Optik her, da die, wo ich geklaut habe von den Gegnern. Du kannst abhauen. nicht mit der linken ja wechseln. Wenn du einmal nach links geswitcht bist mit dem Steuerkreuz, mit der Pfeiltaste nach links, dann Ah, geht's auf den jetzt, Mikro. ja, jetzt habe ich das kapiert. Okay, danke schön. Das ist neu, das ist die andere, jetzt kapiert. Also, Dings hat ja eine Einladung geschickt uns allen. Jo, Also jetzt war, sorry, ich komme, sorry, lange Jo. Leitung, aber, Schon gut. nicht aber, muss ja nicht aber, rauf, ah, rauf, okay. Aber das mit dem Handy, Leute, das ist ja richtig zum Kotzen. Yep. Ja, das ist zum Kotzen. Da regt sich jeder auf, der GTA zockt, glaub mir. Jeder Einzelne regt sich über das verfickte Handy auf. Ist der Username 2000, was hat das Kritzel? Lakritze? Ja, so irgendjemand hat User 2108 2108 schrieb Murat und nachher HTS und das Ganze wiederholt und keine Ahnung. HTS? Wiederholend. The fuck? Nur bescheuert. Ja, ich verstehe es auch nicht. Entweder tut mich irgendjemand gerade pranken, wo ich kenne, oder keine Ahnung. Oder Bin ich du jetzt hast bei so einen dir in der kleinen Sitzung? Spaßvogel. Nein. Ich seh dich nicht. Aber haben wir das gedacht, Mann, ich schwöre, ich hasse das Spiel ab und zu, Mann. Also der Smoker ist bei mir. Nein, ich komme irgendwie nicht zu dir rüber. Ich komm, weißt du was, Freunde, ich kann mich so rein bei dir. Green Jay, du wirst mir offline angezeigt. Oh fuck. What the fuck. Ja, ich bin online. Ja, das weiß ich auch. Okay. Weißt du was? GTA Online verlassen. Also schnell muss man dann noch eine Scheine schicken. Kein Problem. Wir kennen ja GTA. Und seine Top-Server. Ja, vielleicht haben sie Top-Server einfach auch nicht ein stabiles Spiel. Oh Jungs, ich bin jetzt da, ich glaube, das ist meine Garage, so wie das aussieht. Ja, warte, lass mich mal anschauen. Ja, jetzt kannst du einfach Autos, wo du geklaut hast, musst bis zu der Garagentür führen fahren und wird es automatisch reingelegt und du kannst da eben 10 Stück rein abspeichern. Okay. Aber ich kann eigentlich, wieso hat mich das jetzt da gebracht? Nein, es hat bei dir wahrscheinlich auch nicht funktioniert. Ha? Ja, höchstwahrscheinlich hat es bei ihm auch nicht funktioniert. Ich kann nichts mehr da. Ja, toll. Löschen, löschen, löschen. Keine Jobs, ja. Der ist weg von hier. Was ist das? Nachricht. Kann ich die Nachrichten löschen? Bereit für den Krieg? Arena War, Zeit zu gewinnen. Ja, wie gesagt, du musst es wahrscheinlich Einladung raushauen. Ja. Komplett bescheuert. Ist verfügbar. Okay. Das heißt, was ich jetzt safe mal mache, ist Karte. Ah, scheiße, wie komme ich da raus? Oh no. Ah, Einladungen verschickt. Oh, ich kann auch Ich noch bin mal eingesperrt in meine Garage. Wie komme ich hier raus? Du musst einfach zu der Garagentür führen latschen. Aber ich würde das jetzt nicht machen, weil du bist in einer offenen Sitzung. Ja, ist doch egal, ich habe no money. No Ist egal. Ich bin grad wieder Ja, da. das ist nervig, wenn die Leute dich die ganze Zeit abmurksen. Ja, ist egal, dann haben wir auch mal den Feeling gehabt. So, Karte. Wo ist das? Mach mal die Karte auf, ich will wissen, wo der Shit ist. Ah, das ist zunderst unten. Ja, das ist sehr gut, dann wissen wir das schon mal. Einfach zunderst unten auf der Map. Zwar, wo bin ich jetzt? Wo bin ich jetzt? Wieso zeigt es mich nicht mehr an? Oder jetzt auch da eben? Ah, es zeigt mir das Haus sogar von ihrer Garage im Besitz. Nice. Interessanter Ort. Was das mit unterwegs sein mit der Brücke? MJ irgendwas Mission. Warte, ich glaube, jetzt ist Kobrli. Ja. Fick Spiel, Mann. Ich schwöre. Hallo. Hallo. Wieder nicht funktioniert. Nein, ich habe noch nicht mal eine Einladung bekommen bis jetzt. Ja, wow. Ja, eben. Bekommen, aber es steht dabei wieder keine Jobs. Was ist jetzt los? Ja, das ist halt. Okay, ich gehe auch noch mal raus. Muss ich Anwendung schließen oder was? Also Nein, Stream nein. beenden. Nein. Wenn wir erst mal schauen, dass wir in eine normale Sitzung, also in eine normale geschlossene Sitzung alle reinkommen, vielleicht funktioniert es dann wieder. Voll. Will ich sonst mal eine aufmachen? Vielleicht hat die Game. Ja, voll. Machst du mal eine auf. Kannst du mal versuchen. Super, wir probieren. Aber das musst du vom Story-Modus gehst du auf Bitte online verlassen. Also ich bin alleine, ich weiß nicht. Was? Ja, ich bin auch alleine, aber weißt du, dass wir jetzt mal wirklich alle in die gleiche Lobby gehen. Spiele Von der gleichen Lobby aus dann suchen. Freund beitreten, Jobs. Eben, draufklicken, geht der online verlassen. Okay. Kapiert. Why haven't we heard from you? You don't like TPI? We're a reputable firm. We've got work for Wo you. bin ich jetzt gelandet? GTA Story Modus. Oh Jetzt no. musst du einfach Start Option drücken, Option drücken. Ah, online. Auf Online gehen und dann da muss auch Green Jay jetzt sagen. Ich hab keine Und dort machst du Sitzung für nur mit Einladung oder so. Also GTA Online spielen, so gesagt, oder? Ja, genau. Einmal drauf. Und jetzt geht's weiter. Sitzung nur für Spieler mit Einladung. Genau. Ja, okay. Dann muss jeder einzelne von uns Einladungen schicken. Oh, schöne Wagen. Willst du das Aussehen deines Charakters ändern? Nein. Kann man ja schon gemacht. Was ist das für eine Frage? Ja, wir sind wieder in meiner Garage. Und jetzt Spieler einladen. Ist das bei Online oder bei Freunde wahrscheinlich? Bei Freunden. Sind wir hier, KP Smoker. Spieleinladung senden. Spieleinladung senden. Wo ist mein Bruder da ungefähr? So, mal schauen. Eingeladen, eingeladen, eingeladen. Komm mal. Hast du jetzt Oder den ja Oppressor ausgerüstet? Ja. Beigetreten, beigetreten, Queen Schwester eingeloggt. Ich glaube, das hat jetzt schon geklappt, oder? Ah nein, jetzt habe ich dich eingeladen. Toll, ich Idiot. Nein, das hat nicht geklappt. Was heißt das jetzt? Musst mir nochmal eine Einladung schicken. Okay, mach ich grad, mach ich grad. Oh. Freunde. X. Ah, hier ist er. Spielen senden. So, noch Dankeschön. Kann ich mir da hure Dings holen. Gibst dieses Auto, gibst dieses Auto, Peach, gib mir dieses Auto. Alter, das funktioniert bei mir nicht. Dann startet ihr sonst mal so eine Mission und ich probiere euch wieder beitreten. Ja, warte, hast du vorher ist es bei dir auch nicht gegangen? Oh Mann, ist ja das Spiel gerade nervt mich gerade so hure dermaßen. Ja, schon. Ey, seit dem Update ist einfach schlimm, Alter. Ja, wow. Aber das ist nicht nur der Game Update. Irgendwie habe ich das Gefühl, dass der Game Update oder verblödet ist mit dem PS Update. Ja, kann auch sein. Ja, wo ist das Teil? Auf die Piste, fertig, los. Stimmt, scheiße, die hätte ich jetzt auch gern genommen. Und jetzt der Huren, yes, stopp, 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 stopp. Warte, ich schick, versuch nur eine Party-Einladung. Eine Party-Einladung. Partymitglieder, wieso zeigst du dich nicht an? Kein Plan. So, ich kann dich jetzt einladen können. Und wo stellen wir die jetzt einfach an? Okay, cool. Läuft. Nein, das funktioniert nicht. Nö, geht nicht. Ah, nein, keine Ahnung, ich weiß nicht. Ich gehe nochmal raus. Ist ja nicht schön. Und schon eine noch, eine. Nein, die sind nicht. Das ist scheiße. I just want you to keep me warm. Alles klar, Trevor. Du komischer Abfuck, du. Ah, du Peach. Sagst du Bescheid, wenn ich dir noch eine schicken sollte? Mhm. Egal, der hat mehr Style. Oh shit, das ist eine scheiß Idee gewesen. Egal. Fahr, fahr, fahr. Komm grad. Und da ist es. Hä? Wieso geben wir nicht diese Auto hier rein? Hallo? Steht da einige Autos, dass du nicht klauen kannst, wenn sie zu teuer sind. Mhm. Ja, wieso das ist ja der gleiche, den ich vorher geklaut habe? Ja, alle etwa 65.000 so. Hä? Ist doch der gleiche wie vorher. Bist du sicher? Warte. Ah, weil der vielleicht tuned ist. Nein, es sollte nicht sein, der solltest du eigentlich klauen können. Ja, ich Das habe ist der vorher einen Camaro geklaut. SS. Aber ich verstehe nur nicht, warum der da Ist der jetzt gleiche? Hast du den gleichen? Ja, aber der rote bringen wir jetzt raus. Der rote gefällt mir nicht. Okay, Einladung, please. Geh mal an der Tür. Da ist jetzt gegangen, oder nicht? Ja. Gegangen jetzt, aber nur falsch raufgegangen. Ah, jetzt. Alter, es geht wieder nicht, das glaube ich doch nicht. Mann. Ach so. Ist das dein Ernst? Suchen wir uns noch eine andere Auto. Ja, du. Genau, du. Schöne Auto, du. Nein. Jetzt habe ich vom Smoker eine bekommen, aber geht nicht. Das Drecksspiel, Mann. Vier, was. Sehr schön. Wenn ich jetzt Autos klaue und die in meine Garage tun, sind das doch meine, oder? Ja. Kann ich denn die nicht einfach immer wieder verkaufen? Und einmal, wie ist das gewesen? Einmal pro Stunde ist das gewesen? Remy? Ja. Einmal pro Stunde kannst du ein Auto verkaufen. Was ist jetzt da wieder so ein? Scheiße. Ja, der kann dir nicht mal Einladung schicken. Tja. Jetzt ein Job. So. Scheiße, Bulle, Bulle, Bulle. Wohin? Meine Partymitglieder. Du wirst mir nicht mal angezeigt, das ist eben das Schlimme. Tja. Was ist jetzt? Well, hello, sir. Ah, was jetzt? Was jetzt? Keine Ahnung. Gebt mir Input. Was soll man machen? Ich habe keinen blassen Schimmer. Kein Plan. Ja, aber, Remo, du bist in einer geschlossenen Sitzung, oder? Ja, voll. Soll ich's probieren? Ja, ich habe sonst keinen Plan. Wir müssen da raus wieder. Stefan, aus der Mission raus. Ah, warte. Da ist jetzt irgendwie gestanden, Dragos Spieleinladung an, aber nein, passiert wieder nicht, okay. Dann halt nicht. Spieleinladung senden und Murat senden. Und okay. So, Oh, well, nice to jetzt hat es see you bei again. mir mal geklappt. Ich glaube, ich hoffe. Great. Bets are now closed. Let's begin. 12. We got 10. Well, hey, Blackjack. House wins. Ich glaube, Ja, ich bin wow. jetzt mit dir, oder? So scheiße. Sorry. Hast du mir Einladung geschickt? Warte, Brudi. Ja, Murat ist da. Ja, ich bin da. Rudi? Ich sehe keine von Rudi. Ja, du musst ja über eine PS-Taste gehen. Nicht Ah, so. Okay. Ja. Das ist eine gute Idee. Idiot. Ich komme. Oder? Mhm. Du musst ein bisschen warten ab und zu, bis es reagieren tut. Es ist permanent die gleiche Karre überall rum. Was soll das Scheiße? Ja, gell, nachdem. Kommentiert das Kommentar von Kommentierenden, Kommentierer, die Kommentierende Kommentare kommentieren. Jetzt geht's mit dem Jo, Mike! Shiny. Woher hast du so geile Autos? Dankeschön. Ja, alle mal gekauft gehabt irgendwann und dann halt so nach meinem Style aufgetunt. Hast schon bei dem Rad da gedreht? Ja, blöderweise. Und ich habe dummerweise ein bisschen Scheissdreck gebaut. Eigentlich habe ich das Auto wollen, aber das hole ich mir morgen. Morgen am 8 Uhr. Ah, jetzt sind wir ja zu vierte. Ich könnte mal probieren, da die Casino-Dings wieder machen. Mission machen. Voll. Wie vergeben die überhaupt? Die ist Auch nicht so schlecht. Ja, voll. Ja, ich probiere es mal, ja. Ja, warte, nicht alle sind da jetzt da drinnen bei uns, oder? Ja, ich kann euch ja einladen. Voll. Ich bin Schön, was machst du? Aussteigen. So. Brudi, ich habe. Schau jetzt nochmal, stimmt so. Mit dem Pferderennen kann man extrem viel Cash machen, ehrlich. Aber ich glaube, da kommt nichts. Ihr müsst Weil nur es einen Daumen Ja, jetzt funktioniert es beim Schein nicht. Jo, ich schicke euch Einladung da. Meine Freunde, von Freundeliste. Das Handy ist doch zu kurz. So. Was? Auto, Super Autos. Ja, der Jagus kann ich jetzt irgendwie schon gar nicht einladen. Was Gut, das muss ich gibt's aber. eigentlich vom Stil oder? Wie Casino-Auszahlung durch Casino-Missionen. Ja, sicher. Hast du auch schon das Penthouse, oder wie? Ja. Wie hast denn du wieder deine Millionen ercheatet? Nein, nee. Ja. Shortcut. Nö. Ich weiß. Ja, keine Ahnung. Jo, Joseph, was geht? Ja, das mit dem Dragus, Schein, probierst mir sonst mal da über Freunde beitreten. Ja, ich probiere. Da ist er. Spieleinladung senden statt noch. Toll. Und warte mal bei der anderen. Spieleinladung senden. Nein. Spieleinladung senden. Nein. Was heißt das? Jetzt hast du den scheiß Bagger, wo der Remo bis jetzt geht. Genau. Was muss ich jetzt machen? Keine Ahnung. Ich Wieder weiß es kurz nicht. in Offline-Modus Andere- gehen und dann wieder in Online kommen. Mal das Andere probieren. Lobby sozusagen, ja. Also GTA Online verlassen, ja. Mhm. Ah, das geht ja jetzt wieder, das will ich mal kurz pissen, bin gerade wieder da. Okay. Ja, warte, ich hätte Du hast eine vielleicht- Frage, Mike. Was hast denn du für eine Frage? Wie macht man am schnellsten ein bisschen Geld? Ja, mit Missionen. Das, wo wir jetzt gerade dran sind. Siehst du ja, wir machen da eine Mission, dann haben wir gerade irgendwie so schnell 20.000. Jetzt mit doppelter RP und Geld haben wir dann 40. Okay. Außer da die initiale Belohnung ist bei 10 gewesen, dann machen wir nur 20. Easy, easy. Joseph, voll easy, nice, danke schön, das tönt doch cool. Ah, ei. Okay, schön. Im Moment Das ist ganze PS ein bisschen nervig. Ja. So. Hallo. Ja, was ist da? Wieso fragen Du musst einfach Ja drücken. Ja drücken. Wieso laufe ich jetzt da irgendwo in der Gegend rum? Okay, besseres Zuhause. Okay, wieder viel. Wir machen ein Spiel. Du hast eine Einladung bekommen. Musst einfach auf Handy mal gehen. Ja, Mike, kannst du schon. Schickst mir mal eine Freundschaftsanfrage. Dann kannst du mit uns dann auch mal mitzocken. Wo lernt ihr mit eurem alles? Mit eurem. Hä, voll fake. Was ist denn das für ein Handy? Luftschiff. Hä? Muss ich jetzt zuerst wieder nur an Jobliste ist da oben. KP Smoker einladen. Bist du morgen live? Ja, wahrscheinlich. Muss ich die vom Casino annehmen? Also vom Ja, Genau. vom Stefan. Ja. Okay, läuft. Cool. Ich glaube, es geht. Also ich weiß nicht, es läutet schon wieder einer an. Ja, es ist nervig, ja. Hast du es auch können annehmen? Du musst es einfach mal Keine annehmen. Jobs. Ich habe es angenommen, aber kommt nichts. Dann geh noch eine schon online. Mach auch eine auf online. Einladevorgang habe ich jetzt auch nochmal eingeladen. Gar nicht invite. Auch das müssen wir dann noch schauen in nächster Zeit. Weil jetzt müssen wir zuerst mal den Argus noch ein bisschen da trainieren und trimmen und so. Motivieren. In den Wahnsinn treiben. Und ihm vor allem mal das Fahren beibringen. Das ist ja eigentlich das Wichtige. Er ist ja nicht da zum Rumballern. Prinzipiell, ich meine ja nur. Nein, einfach das habe ich wie bei Rambo. Aber sonst so, also zum Beispiel auch bei Rennen und so, kannst du gerne mitmachen, weil dort können wir ja immer genug Leute brauchen. Ja, da die Stuntdinger da. Die möchte ich gerne. Hey, ja, Joseph, der macht das dann schon auch. Ja. Für die Erwachsenen, die keine Matchbox haben oder wie das heißt. Genau. Und übrigens, heutzutage heisst das Hot Wheels, du alter Sack. Okay, sorry. Du Ahnungslose, du. Kommt er da das noch ist mit Matchbox? Alter, die sind out seit den 60er Jahren. Ja, sorry, ja. So alt bin ich jetzt auch nicht. Tü. Oh, der Argus tritt bei, das glaube ich doch nicht. Beigetreten! Ah! Ich kann aber, wieso So, machen Jungs, die aber denn das wird jetzt Hardcore, ja? Jo, Ja, Rudi, das lass wird mir hardcore. kurz zu. Du Ja. kannst einfach das nächste Mal von online gehen und dann Freunde beitreten, statt selber eine Sitzung aufmachen. Das geht aber nicht immer. Genau. Ah, okay, jetzt ist gegangen. So, also, ja. ist gut, kann ich starten? Hast du es auf schwer gestellt? Oh, Nein. warte kurz. Was für Pistole? Ich will nicht. Sorry, Digga, aber die stelle ich jetzt nicht auf schwer. Wieso? Das gibt mir Cash. Ja, aber weil wir es schon so nicht geschafft haben. Haben wir das letzte Mal auf schwer gemacht gehabt? Nein, wir haben es auf normal gehabt. Ja, das ist halt auch, weil wir schlechte Positionierung gehabt haben. Nein, das Ey, ist einfach, weil dort scheiß viele Gegner sind. Hallo, wir Ja, machen okay. das jetzt auf einfach bitte. Auf sehr einfach. Auf Nein, sehr, ja, sehr, dann bekommen wir kein Geld. Genau, also Mama, das ist- wir haben es jetzt auf normal. Ja, machen wir auf normal. Komm. Du bist ja wohl Start kein einfach. Pussy, oder? Ja, aber start jetzt einfach. Schein kann sich irgendwo verkriechen. Genau. Ich muss mal schauen. Kann ich nicht meine Sniper droppen? Ja, kannst. Gell? Weil dann Du musst könnte ich einfach am nur- Schein meine Sniper droppen und dann könnte er von weitem ein bisschen rumsnipen. Ja, sobald er einfach So, zum wenn Spiel. wir schon kommen, alle mit Maske, das sieht schon schräg aus. Ja, du sollst dir auch einen holen. Ananas-Armee! Nein, zwei Ananas und Totenschädel. The Ranger supplements, a pipe dream, the meditation app, still in beta. It's a Den würde ich hure gern verschiessen. Alter, was hat der für eine Kette an? Und was sind Alles das für klar, Leute? Joseph, das ist nice, Ehrenmann. Bis dann, Brudi, und viel Spaß. Sorry, ich bin ruhig. Well, at least after 5 years, we got this place opened. There is that. Ich muss jetzt mal da hinten so Forgive me. ins Bett machen. I Das come in mal peace da again. fett gemütlich. Well, I'm sorry about Der Wichser schon wieder, Mann. Was meint er? Maybe I can help your uncle and you Ich mache es mir leave with a little gemütlich, more habe ich dignity. gesagt. And more. I will offer asking plus 20% and a quick sale and a good relationship. Ah, das, was ich auch die ganze Zeit am Versuchen bin, okay? Help? Kill my uncle. Oh, Jesus. I cannot believe what I am not hearing. Joseph, bist du noch da? Nein, er ist nicht mehr da. The entire team, even the monsieur. Redet mich gerade? Hallo? Hallo? Hallo. Ah, ihr könnt los, sorry. You again, kill you or destroy this place and buy it for peanuts. I'm sorry. I know it's not a great way to do business. No kidding, it's not a great way to do business. It's all I got. My uncle is renting La Fuente Blanca Ranch. Okay, we'll think about it. They'll think about it. Now get out of here. Yeah, get out of here. Gentlemen, madam, excuse me. What do you think? I cannot do such a thing. But maybe you can. For a lot of money. For a lot of money. Kann man das eigentlich nicht überspringen? Doch. Oder willst du das nicht? Aber die anderen beiden haben es noch nicht gesehen. Ah, okay, stimmt ja. Ach du Scheiße, was für Spaß. Ah, Dings, der Bruder, du musst Joseph. Das dann von Anfang an mal noch sehen, Mann. Das ist scheiße. Vor allem der Asiat, der abgefuckte scheiß Asiat, Mann. Aber der Hure Glatzkopf würde Junkie, ich als Alter. erstes. Nee, der Glatzkopf würde ich als erstes wegknallen, Mann. Ja eh, mit dem Asiat könntest du wenigstens noch fett go Party machen. Wie lange muss ich die zwei Fotzen noch sehen? Das sind die Clock anschauen. Ah, jetzt. So, mit Uzi in der Hand. Läuft, läuft, mit Uzi in der Hand. Kannst du Alter, du bist mit Uzi, ich spiele eigentlich die ganze Zeit mit der Waffe. Was ist das, zeig mal? Reihenfeuer. Ja, Einschusspistole. Ja, du weißt. Nein, nein, das ist kein Einschusspistol. Das ist kein Einschusspistol, oder? Dann fertig, voilà. Nein. Very good. 30 Even though we Schuss. sell, Mr. Chang will be very happy when done. Stefan, nachher bevor, dann, also wenn wir dann dort sind, einfach warten, nicht rauffahren, There'll be gell? lots of guards, so get past them first. The money is ready to transfer as soon as it's done. Ja, das ist nicht der einzige. Es hat mehrere von denen. Ich habe jetzt den genommen und den Mustang. Ja, aber es hat mehrere von denen. Fast alle Autos gesehen, also Standardautos gesehen, die immer gleich ist. Ja, ich habe vorher die zwei geklaut, ich habe mir dann nachher weniger gekauft. Ich kriege dann noch eine andere, die ich habe damit, aber die kann ich nicht klauen. Aber wenn du willst, kann ich dir nachher mal die Autos zeigen, wo ich alles geklaut habe. Es hat sogar da Perfekt, ein riesen, also ein mittelmäßiger Monster Truck Jeep. So, also. Wie wollen wir uns platzieren? Gehen ihr von vorne und wir von hinten? Ja, aber willst du am Schein nicht Dings droppen? Ah ja, voll, stimmt. Dann positioniere ich ihn irgendwo oben. Okay. Wie kann ich den Sniper droppen? Kreis auf den Sniper gehen und Dreieck, glaube ich, ist es gewesen. Ah, ups. Oh, dieses Auto ist schön, aber schön ist Ja? Aber da, du musst im Kreis, da, jetzt, du musst einfach wegtreten. Ja, er kann sammeln. Wie viel Schuss Sniper hast du? Der Schein meine ich meine der Schein. 20-10. Okay, ich Er drop hat dir nicht noch so ein paar. Was machst du noch? Muni droppen. Voll. Oh, warte, irgendwas habe ich eingesammelt. Keine Ahnung, warte mal kurz. 20 Munition. 10. Bin ich das Shit nicht? Ich sehe doch, dass jemand etwas am Boden schmeißt. Bin ich behindert? Ah, da. 8. Ah, 36. Okay, läuft. Ich bin voll. Ja, das heißt, ich kann einfach da stehen bleiben. Das automatisch einsammeln, oder? Yes. Ist. Hey, mach Drop. Ah, es wechselt immer wieder der Scheiß. Aber ich habe jetzt genug, Alter. 68, 6, Du hast nicht genug. Okay. Ja, ich bin Noob, hast recht. Gib mal 1000 Euro. Nein, es geht nicht um das. Glaub mir, du hast nicht genug. Also wie gesagt, ich könnte auch von hinten gehen, ich gehe von vorne, ich positioniere Schein ein bisschen weiter oben. Jo. Und ich stelle mich dann halt da unten am Strassenrand, so dass keiner von denen zum Schein führen kommt. Easy. Schein, wie viel hast du? 156. Easy. Sagst mir, wenn wir auf 300 sind. Scheiße. Jetzt sind ich auf 200. What the fuck? Aber Alter, du weißt, ich tu nicht 300 Gegner mit diesen Schüssen killen. Es ist mir gleich, du sollst einfach genug Munition haben, dass sie dir sicher. Ah, du kannst hier keine Munition ablegen, warum? Kann ich dir nicht mehr droppen? Okay, ja gut, das wird schon lange. Oh. Habe einfach gedacht, auf Nummer sicher. Oh, They know you're there. Look out for more guards on the way. Sie kommen, wir müssen uns bewegen. Mach Okay. Schein. Stigi. Und jetzt hinter die Ranch, Brudi. Nein, ja, Ah, okay, Heli okay, kommt doch, schon, geht schon Heli da kommt durch, schon. aber so, dass sie uns nicht sehen. Ich stell, da kannst du aussteigen und von da aus auf Range runterschiessen. Wenn du willst, kannst du ein bisschen weiter raufgehen. Easy. Easy, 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 das ist gut, das ist gut. Nicht weiterführen wegen der Helikopter, Bro. Geh zurück, geh zurück. Kann ich nicht Ein mehr Heli ist kaputt. Easy. Ein Heli ist kaputt. Mit dem Steuerkreuz. Oh, Das nein. siehst du. Das habe ich Oh, gemeint, der zweite scheiße. Heli kommt von. Der zweite Fick, Heli ich hab kommt gedacht, von. wir sind dort genug sicher. Oh, scheiße, Wir haben scheiße, kein ich bin tot. Teamleben mehr. Also, so. Jetzt über mir jetzt Nice. Sind ihr jetzt tot, ihr zwei? Nein, Hand ein, ist das eine von uns? Ja, Ja, das sind zwei von uns. Oh, Achtung, da kommt einmal der Schein bleibt du da oben. Ja, ich will jetzt mal einen von abschießen. Aber Bruder. Was noch? Drüber. 5, 6, Von links. Jetzt dann down. Zwei weitere Heli. Inventar, Snacks. Ich nie was verwischt. Oh, Das Aua. ist ein scheiß Spiel. Die da kommt dann runter, komm runter. Ich muss grad schon, ich muss da noch kurz weg, weil die Bullen sind so fucking scheiße da überall. Oh shit, oh shit. Auch hat der Heli am Arsch. Ja, ich bin tot. Okay. Nein, so geht das irgendwie nicht. Kein Leben mehr. Ja, wir sind. Montix, was geht? Hallöle, danke fürs Reingucken. So. Wenn du mit den anderen Neustart. 22 Kurs willst, in der Stream-Beschreibung ist Green Jay und Murat verlinkt. Aber ich denke, Murat, musst du auf Twitch gehen. Na, es ist ein bisschen spannender als wie hier bei mir. Der Mike Oberholzer fragt, wie heissest du schon wieder in richtig? Ist doch gleich. So. Einfach volle Kasala rein, Mann. Okay, heide. Jetzt zwei Sniper mehr. What the fuck? Ja, ich hasse sie wieder. Ja, nicht so schlimm, nicht so schlimm. Okay, ich habe vorher gesehen, von da vorne kommen verdammt viel. Yep. Oh. Kein Alarm frei. Doch, jetzt Alarm. They know you're there. Autos Alarm kommen. down. Jo, ich geh mal weiter dahinter. Ich gehe von links. Irgendjemand sollte auf Dings mal aufgehen. Auf der Helis. Scheiße, schon Headshot, sorry. Das ist scheiße, nicht ohne Positionieren, Jungs. So, die zwei Helis sind schon mal weg. Ja, da kommen noch Dutzende Gegner hinter mir. Kiste. Fucking Kiste. Ja, bitte. Scheiße. Ja. Der ist weg. Hinter dir, Remo, hinter dir. Hinter mir. Heli, ja. Heli Ah, und ja. Autos. Es kommen zwei Helis. Wo ist der Kappelsmoker? Der im Fenster oder was da? Oh. Heli habe ich. Ja, ich habe andere. Ich habe irgendeinen gekillt. Wo ist der Ich hab letzte einen gekillt. Alarm? Läuft. Ich habe einen Keine Ahnung, wo der ist. Ich habe aber da ein Panzerauto mit einer MG drauf. Jo, ey, ficke. Ich kann jetzt gerade wieder abhauen, Oh, du scheiße. hast die. Scheiße, Oh, ich schieße Stigi, Stigi, du kannst schiessen. Am Brief gedrückt, keine Ahnung, wo ich bin. Schiess einfach. Ballern. Ah, nice, jetzt schnell. Baller auf alle. Ah, ja. So shit während dem Fahren heftig. Okay, ich schieße einfach. Da ist aber nur ein Panzerauto. Auf der Range. Dort hinter dem Baum. Hinter dem Baum. Vor mir. Vor uns. Er ist tot. Oder nicht? Schiess einfach. Das ist so einfach. Alter. Alter, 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 hau doch ab! Ich habe einen getroffen. Nein, was? Ah, da ist ein Alarm gehabt. Hinter der Kamera. Ja, na, was ist Sorry. jetzt passiert? Kein Problem. Aber mitten im Range hat es eben zwei Panzerautos. Ja, hey, schon mit Becho, dass Nergi eh neu was Subscribe bekommt. Ja, habt ihr eben gehört, aber mitten auf der Ja. Range hat es ein Panzerauto. Das geht, Alter. Ja, da siehst du mich erst einmal GTA zocken, Alter. Und gute Nacht, danke fürs Zuschauen, Miguel, Brudi. Erst jetzt geschnallt. Ah, wenn wir genug schnell dort in die Mitte kommen, können wir eben die zwei Panzerautos klauen. Also, der Ding meint, der Ding. Oh shit, sorry, ich habe auf irgendjemanden voll geschossen. Schon Oh, gut. kein Der Problem. Miguel meint, also Iron meint, es gibt eine neue Subscription jetzt von. Oh, Nergi. Genau. Scheiße, warte, die sind doch vorne von da vorne gekommen. Komm, Schein, komm zu mir. Okay. Ja, aber der Kinder kommen zu Auto, das ist der Auto. Ist egal, wir holen uns die Panzer. Oh, okay. Aber jetzt kommt eigentlich ein verrückt noch. Ich weiß nicht. Scheiße. Schieß mich gerade. Jetzt am Heli, fucking Heli. Ja, nö. Jetzt habe ich den Pilot abgeknallt, aber ich habe noch nicht. Ich bin tot. Wieso bin ich tot? Ich bin in der Ecke, Mann. Wie kann ich verrecken? Ah, ja, nicht. Ich bin auch tot. Ja. Den Panzer kannst du nicht beschwören, oder? Rügen. Nein. Das musst du vorher gemacht haben. Mhm. Versuchen wir es noch einmal. Was muss ich machen? X, oder? Ah, okay, ich mache. Neustart. Mit R2 ist Neustart. Ja, ich glaube, es hat automatisch was haben irgendwie gar keine Wahl oder keine Zeit zum irgendwas zu drücken. Ja, zwei Leute, wenn sobald zwei Leute das gemacht haben. Startet es automatisch neu. So, jetzt mit Murat nicht. Run. Wieso rennt er nicht? Muss ich da das perfektes Timing Mehrmals. drücken? Nein, du musst einfach mehrmals hintereinander X drücken. Ja, ich spam das Shit schon. Okay. Fuck, das schießt nicht. They know you're there. Ja. Was muss mir die Alarm abschießen? Was ist los? Nein, Oh, shit, ich bin aber gefetzt. Ja, dann versteck dich irgendwo, versteck dich einfach irgendwo. Ja? Ah, da ist einer. Komm da, eine Pitchfork. Oh, bei mir kommen hure viel. Bei mir kommen hure viel. Schön. Geil. Kompakte Granaten werfen, Mann. Ja, Mann. Geiles Teil. Die ganzen roten Punkte sind Gegner, oder? Mhm. Ja. Und zwei Helis von rechts. Jo. Also hinter mir und die ballern mich auf mich. Scheiße, jetzt zweite. Ah, nee. Ist kein Problem, noch kein Problem. So, Panzerwagen, Ja, Mann, den muss ich unbedingt holen. Ei, ei, ei. Nein, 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 die sind geschlossen! Der eine ist geschlossen, wie es aussieht. Ah. Der andere, wo ich da bin. Steig ich. Ah, das ist Verstärkung. So läuft das. Scheiße, ich bin überrannt. Komm, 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 nicht wegfahren. Nein, jetzt haben sie mich schon wieder gekillt. Ich versaue die ganzen Shit, sorry. Ja, Nein, kein nein, Problem, alles kein gut. Problem. Naja. Wenn, oh, keine Ahnung, ja, wir müssen einfach zu dem einen Panzerauto sofort da vorne kommen, wo offen ist. Und das ist anscheinend nicht der, wo in der Mitte ist, sondern der andere da, wo ich mit der Stefan war. Mhm. Also müssen wir quasi von links gehen, damit wir von der anderen nicht getroffen werden. Mhm. Und Schein kann mit mir kommen, sobald ich in ein Auto reingestiegen bin. Kann er als Beifahrer, glaube ich, vorne anhocken. Easy, ich gehe noch das Geschütz. Ja, das wäre vielleicht besser. Aber erst mal die zwei, die da sind. Ah, die, ich hab's gar nicht gesehen. Drei, alle sind tot. Jetzt links durch, Schein, links durch. Ja. Nein, das bin ich, oder? Links durch? Ah, da! Scheiße! Run, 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 run. Ja, bist du Egal, egal, ja voll. Komm, steig ein, du scheiß Du bist am Teil, Geschütz, Mann. oder? Fahr los. Tipptopp. Ja, ich bin am Geschütz. Wieso bin ich... Wo kommen die Teams? Ja, was? Alter, ich habe langsam wirklich das Gefühl, dass man da nur mit dem Huren scheiß fucking Panzer klarkommt. Ja. Murat, hinter dir. Ja, bist du da? Ja. Komm. Oh, wer schießt von mir? Treffen die dir? Ja, da hinter der Wand hat's Huren. Ja, ich weiß, ich versuche die abzuschießen, aber deine Tür. Aber nein, ich das nicht. Ja, anders. Wo? Nein. Scheiße. Schön. Wo ist eigentlich unser Ziel? Ne? Kann doch nicht sein, Weiß dass es wir nicht. nur Hey, alle Autounterstützung, Helikopter. Geht's dir noch gut? Warte, dann gehen wir uns kurz füllen, Snacks fressen. Ja, Inventar, Snacks, zack, zack. Ja, Ich bin voll. Ich auch Oder gerade. doch nicht. Ich bin Gut. wieder auf da. Shit, Gott, das kann bis zu sterben. Ja, Heli. So, da vorne ist das scheiß Auto, nicht. Ich hab jetzt gerade auch so ein Panzershit geholt. Wieso komme ich nicht rein? Weil Nein, der das ist zugeschlossen ist. Nein! Das ist eben Anscheinend der, ist wo eben- ich gesagt habe, der zu ist. Scheiße. Irgendwie, eben wie gesagt, Zuhören! ist die einzige Lösung mit dem Panzer da in der Story reinkommen. Ja, aber können wir einfach nochmal anders neu starten? Weil ich muss Munition wieder kaufen. Ja, da müssen wir halt fortfahren, rausgehen und neu reinkommen. Also, Nein, ja, voll machen. Fortfahren. Und jetzt neu dem Screen. Neu starten. Und das war. Oh, da hat sogar der SLS. Ja, das Problem, wenn wir das machen, ist jetzt halt einfach erstens, ich muss wieder zurück ins Casino. Zweitens, es kann sein, dass es jetzt wieder nicht klappt mit alle einladen. Oh nein. Ja, du kannst ja Munition auch über Dings einkaufen, oder nicht? Ah, jetzt sind wir trotzdem durch. Ja, also ich bin schon da bei der Range. Wieso auch immer. Ja, genau so. Ah ja, halt versuchen wir es morgen. Besseres haben wir ja eh nichts zu tun, oder? Ja. Was, jetzt da alleine reingehen, oder was? Nein, nein. Casino, Pferde rennen, willst. Wo ist der Steff? Wo ist der... Hä? Ja, Drogus ist wieder. Dings, ja, Dragus ist ja nicht in der Sitzung drin gewesen bei uns, sondern er ist separat eingeladen worden. Spieleinladung senden, da, ich schicke mal eine Einladung an Schein. Vielleicht kann er sie an. Ich glaube eben mit dem Panzer klappt das nicht, dass ich den dann habe. Aber was ich könnte probieren, wäre die Arena-Fahrzeug. Oder das, meinst du mit dem Lastwagen? Das wäre krass. Zum Beispiel. Hast du Einladung bekommen, Schein? Ja, ich bin schon gekommen, glaub ich. Es hat am Schluss ein Bildschirm gezoomt, ist gestanden, tritt bei, so. Nicht so wie vorher. Ich glaube, er hat... Ja, das Problem ist halt, dass das Game seit 6 Jahren so mehr oder weniger funktioniert hat und die werden das nie... Ja, aber Moro, das können sie nicht mehr verbessern. Also sie können es nicht mehr ändern, nur ein neues Game bringen. Aber das haben Nein, sie können es ja... Das Einzige wäre... Mehr Content. Das Einzige wäre, was zum Beispiel PUBG ja gemacht hat. Auf einem anderen Server, der komplette Game neu aufgesetzt mit kaum Fehler. Also, verstehst du, was ich meine? Ja, also ich bin jetzt bei mir in der Garage. Ja, aber du solltest, wenn du auf Map gehst, wenn du Optionen auf Karte gehst und nachher auf den Touchpad drückst, oder einmal rausgehst, solltest du uns all sehen können, glaube ich sogar. Ja. Geh auf Karte. Siehst du uns? Ja, drücken, das sehe ich euch, ja. Ja. Ja, eben. Du musst einfach irgendein Auto, also gepanzerte Fahrzeuge nehmen, wo 4 Leute reinpassen. Bin ich eben am Überlegen, aber ich glaube, es passen die keine 4 Leute rein. Oder Stefan sollte ja auch irgendein gut gepanzertes Auto haben mit Muni und so, oder? Ja, ich hab meinen Monster Truck gespawnt. I'll bring it to you. Aye, I'll get back to work. Du hast 0. Nimm einen von der Nimm doch einen von der Billigautos und geh noch zum Los Santos und verkauf das. Nein, ich kann jetzt 47.000, ich hol mir jetzt, weil es nicht irgendwie Stress gibt, ich jetzt zu diese Waffenladen. Dann kaufe ich mir eine Sniper. Oh. Ich weiß, Sniper kannst du dir noch nicht, glaube ich, holen. Der erste Sniper-ähnliche Waffe ist, ab wann war sie? 20? Das Präzisionsgewehr weiss ich nicht, ab wann du das überkommst. Aber der ist, glaube ich, ab 15 oder so gewesen. Okay. Oh, das ist sogar nur einmal im Glück, ich schaue jetzt aber. Ja, weil vorher, wo du die ganze Zeit drin warst, bist bei der Waffe eigentlich dort Sniper ausgetraut gewesen, also fast durchsichtig. Also der Präzisionsgewehr. Und ich eben schon. Die Waffe gesehen, wo ich dort dabei war. Ah, morgen wirst du mein sein, du Auto. Oh, das müsste ja ins Casino gehen, aber nicht weiter. Und das im Casino. Das ja, aber mach das gescheiter nicht im Stream. Wieso? Ja. Ja, ich weiß jetzt, was du meinst. Geniess es mal. Testen. Ja, und mit der LX und L1, R1 kannst du auch noch Sachen testen bei anderen Autos. Oder beim Fahren. Ja, das meinst du, mit dem Slider und so. Aber wenn du es ganz langsam an einem anderen Auto machst, dann wirst du sehen, wie er rechts wegspringt. Ja, aber eben auch nicht bei jedem. Ah, du meinst bei dem? Ah, ja. Jetzt zeigt's mir vor. Dein Monsterdruck. Was ist das? Ah, die könnte schon. Ist das 75.000? Really? 1500, ja, voll. Ah, das ist Dings, Raketenwerfer, Zielsuchende. So, ihr sind alle eingeladen. Okay, das kostet alles viel zu viel Cash, ja. Aber Ja. Präzisionsgewehr ist weiter links. Ja, ich habe schon gesehen, 21. Also das, was ich gesehen habe, ich komme da nicht viel drauf. Eben, das ist eben Dings, da Mission annehmen. Scharfschützengewehr. Ein Scharfschützengewehr ist der andere und der erste ist eben Präzision Gewehr, aber wo ist der wieder links, glaube Yes, es klappt, oder? Yes. Ich glaub da. ich. Ja, alle sind da jetzt. Schön. Schwere Panzerung kaufen. Wie geht das? Wo kann ich das? Warte mal kurz, warte, wo geht das? Wo ist das? Du hast leichte Panzerung. Ich kann gar nicht mehr kaufen. Du hast, weil du kein Cash hast, höchstwahrscheinlich. Doch ein bisschen, ich habe 14.000 oder so. So, jetzt können wir das Ja, aber- überspringen. Eine leichte Panzerung hättest du können kaufen. Ja, aber das ist ja nicht besser als nichts. Okay, aber bevor wir loslegen, will ich da noch schnell blubbern. Einen kleinen Moment bitte. Jetzt ist also Zugzeit, ne? Jetzt ist Sprungtime, Brudi. Aber weißt du, Games zu viert macht immer mehr Spaß, man. Ja, Mann, das ist Vor allem, so. wenn du weißt, mit wem du spielen tust. Kannst dich halt absprechen. Und dann ist sogar so ein Noob wie ich noch hilfreich. Mein Auto ist nicht um. Ne? Ja, nein, den ist auch nicht um. Keine ist um. Alter, das ist doch beschissen, Mann. Wisst ihr was? Gehen wir an Dings, zum Militärflughafen. Okay. Alter. Ja, Soll ich aussteigen, bitte bei einem einsteigen? Ich einen Ja, wir einsteigen. steigen alle halt auf den Vierersitz und fertig. Nimmst Das du Rolls passt. Royce? Hättest du auch Rolls Royce nehmen können. Haben wir den Rolls Royce? Ja, safe. Ja, ich. Dann fahren wir mit Klasse, aber warte, ich will hinein, ich will hinein. Wie eine Präsident. Ey, Ja, warte, Entschuldigung. lass mich dann einsteigen. Ja, jetzt kannst du rein. Genau so muss das sein. Oder Drück mal L1. Drück L1. Alice, Auf die andere Seite. Auf die andere Seite schauen. Ey, Ja, ich hab mich einfach hinter den Fahrer geschoben. Wer fällt dir ein? Okay, jetzt Aha, bin ich dort schon wäre ich rausgegangen, hoppala. Ja, da vorne kannst du ja auch raus. Egal, egal. Nein, der Präsident sitzt eigentlich auch hinter dem Dings. Hinter dem Fahrer. Beifahrersitz. Ah. Dann kurz da Militärbase markieren. Der Ah, nicht. Beifahrersitz ist Du hast ganz es weit weggenommen. nach vorne geschoben. Ja, ich hab's wieder gar nicht da. Los! Hey, ihr los. seid zu fett. Die Räder drehen durch, Mann. Das jetzt hast du ein bisschen bodenhaftig bis ruhig. Aber jetzt wird schon ein bisschen nach rechts. Oder meine ich das nicht? Das meinst du? Also ist das du, Brudi, der so Ja. komisch fährt? Okay. Oder die Straße ist einfach nur komisch. Oder keine Ampel, ja. Das nervt mich so mit den Filmsequenzen, oder was das soll sein. Ja, das ist halt die Kurzstory von dem Dings. Ja, Alter, kannst du überhaupt fahren? Nicht mit dem Auto. Ist das Auto dir irgendwie zu klassisch oder was? Ja, Ja, dann steig aus, lass mich fahren. Nein. Du musst gemütlich das Cruise, Alter, gemütlich. Verstehst du, du musst von der. Wir sind jetzt Obrigkeit, das ist ein Rolls Royce, Alter. Das heisst, alles, was an uns Heb vorbeifährt, Klappe, sonst steige ich aus und verschiess dich. JFK sagt dir noch etwas, oder? Oh Bruder, das ist miese Masche gewesen. Soll ich Frieden ruhen, ganz ehrlich. Armer Typ, aber guter Mann. Was willst du dort klauen? Der Dings? Jet oder was? Ja. Und wie Ja, viel aber können der- mit dem Jet fahren? Ah, Eine. Aber es hat Was mehrere müssen wir Jet. Wenn es überhaupt hat. Es hat schon. Ich würde einen Avenger vorziehen. Ja, den kann ich leider nicht rausholen. Also nehme ich mal an, warte. Ich weiß nicht, also du kannst sie ja nicht mit dem Handy rausholen, aber was, wenn du direkt zu deiner Base gehst? Nö. Oder darum sage ich ja, was, wenn du direkt zu deiner Base fährst? Ja, aber die ist jetzt so wieder am anderen Ende. Du hast keine Base da oben. Nö. Kannst ja nur eine haben. Wie? Ja, kannst nur Kannst eine nur Base eine haben. einzige kaufen. Okay. Ja. Oder aber schön. Das Kannst heisst, vor allem wir nur sind ein einziges kaufen. Das heisst, und du kannst verschiedene Standpunkte aussuchen. Jo. Zum Beispiel meine Base ist jetzt komplett in der anderen Seite von der Stadt wie deine. Ja, voll. Das Ja, heisst, ich du wollte musst aber den billigsten kaufen und das ist. Ja, ich wollte aber den billigsten kaufen und das ist ja hoch im Norden da oben. Ja. Voll. Und ich habe die teuerste gekauft und das ist direkt neben der Stadt. Ja. Dann nehme ich irgendeine andere, einfach so, dass ich ein bisschen näher bei euch bin. Ich kann auch das Ja, in der Missionen brauchen, aber bis ich dann mal so ein Heli habe, ne? Ich glaube, das bringt mir nichts. Nein, so Helikopter musst du auch jetzt schauen. Amigs hat schon ein paar gratis wie Flugzeuge. Also letztens sind gerade ein paar gratis gewesen. Aber wenn du es noch nicht kannst benutzen, weil der Hangar oder so noch nicht hast. So, das ist mein Jet. Viel Spaß, dort hinten hat es noch andere. Was? Kommt da nicht die Polizei oder so? Ja, also für das müssen wir schnell sein. Sobald die anhalten, der nächste einsteigen. Aussteigen. Also, Jet geh mal, Brudi, geh mal, Brudi, Ich hol dir weiß das nicht. Teil. Das ist Mission. Ich glaube, wir können keine Sterne über. Aber ich habe keine. Ja, keine anscheinend. Wieso ist kein Heli, hat nur Jets? Oder warte, warte. Ja, hat's genug. Oh shit, okay, so alles gut. Also, sonst check ich. Ja, aber damit wird's aber nicht so gut. Finde ich jetzt persönlich. Mit der Heli oder so wäre es eigentlich besser. Ja, schau mal, vielleicht steht ein Heli rum. Ja, Ja, das eben eigentlich. Entweder das oder der andere. Ich kann mal mit dem Auto weiterfahren und schauen. Ich kann schon lang. So viel finde ich. Ja, mit R1 und L1 tust du lenken, während du am Boden bist. X. Ja, mit X. Und mit 4 kannst du Waffen wechseln. Fuck! Und Panzer! Einfach nur Geschütz. Panzer! Panzer. Gelenkt. Okay, aber ich kann nicht hier landen. Ah, es muss aber jemand unten zu der Ranch gehen. Ja, ich kann mit dem Panzer. Ah, du hast einen Panzer? Ja, ich habe einen Panzer gefunden. Was? Ich will auch einen Panzer. Wo hast du den gefunden? Ja, da bei der Base. Ich komme. Also ich sehe die Gegner schon ein paar abballern. Ja, irgendjemand ist schon gefahren, das ist aber nicht gut. Bei mir hat es nur einen Panzer. Ich komme, ich Vor komme, ich mir hat komme. es nur einen Panzer. Ich komme Ex- Ex. Oh Scheiße. Ich fahr. Oh. Ich bin da keine gute Idee mit mir, sorry Brudis. Wo Ich lande fahr ich? extra langsam Ei, bis ja du. was? Du hast Selbstmord gemacht. Jetzt bin ich Mach vor es schnell. Ja, eben, bleib, versteck du dich irgendwo. Alter, die schiessen Eben, versteck dich, eben, versteck, Ja, hau wie ab, soll ich mich säckle. verstecken? Ja, säckle weg. Bin ja dran, bin ja dran. Aber Da weißt direkt du, neben mir hat's noch einen Panzer. Okay. Spring ab oder lande irgendwo. Jo. Nein, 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 was kannst du da? Ei. Bist du gelandet? Nö. Der Helikopter. Helikopter ist gespawnt und gerade explodiert. Jetzt bin ich gelandet. Da. Ich war extra langsam hinter dem Panzer. Oh, Okay, Ich habe den spring mal Panzer raus. Wow! angehalten. Oh. Au. Mein Rücken. Komm, mach schneller. Da hat's Die einen andere Heli! Hat jetzt einen Heli gespawnt? Ja. Willst du mit dem Heli gehen? Nicht mit dem Panzer. Ich weiss nicht, ein Okay. Panzer wäre mir lieber. Du, mach schnell, bevor der Komm mal. Panzer abhaut oder despawnen. Ja, ich würde es geil finden, wenn ihr mal den Heli, der mich stalkt, würdet wegmachen, Mann. Fahr doch ein Auto und hau ab. Habe ich versucht, aber die wollen mich abschießen. Nein. Vor allem, ich bin da umzingelt von Leuten. Oh. Ja, was? Leute. Ah, ja. Geflogen, aber nicht Also, können. ja. Das nächste Mal einfach Alle direkt Panzer. Panzer. Ja, Panzer. Fertig. Dann holen wir uns einfach vier Panzer, Mann. Und dann werden sie gefickt, Alter. Ah, du bist auch da unten. Hallo. Darf ich mal? Versteckt Guten Tag. euch. Irgendwo verstecken. Nein, ich kann jetzt keine Initiative bilden. Komm. Das ist jetzt einfach gegangen so. So, Fuck you! Ja, Pech ist jetzt mein Panzer. Oh, die kommen jetzt, glaub ich, von hinten, kann das sein? So einen Wegpunkt gesetzt. Ich fahr dir einfach nach. Entschuldigung, Mach war keinen keine Scheiß, Absicht. Scheiße, Alles haben wir okay, noch- wir kommen keine Ja. Sterne über. Was Eben. ist los? Was haben die jetzt wieder gemacht? Ja, die sind abgewachsen. Fertig. Es ist eine ganze Horde auf uns los. Hey. Ja, aber Also, abhauen, jetzt- hat er doch gesagt. Wieso sind die nicht? Mehrmals. Mehrmals sogar. Alter, ich bin gestorben und bin dort unten gespawnt. Was soll ich machen? Ist okay. Jetzt wissen Ist wir, nicht mehr dass auch okay. Panzer Ist spawnen. fucking nicht mehr okay. Jetzt wissen wir, ja, dass wenigstens Panzer spawnen, also chill. Auto klauen, überfahren, Panzer klauen. Panzer, kann ich auf so einen Panzer draufsteigen oder muss ich Nein. selber nehmen? Du musst fahren. Oh, ihr fickt mich. Einfach Autos klauen und gut ist. Da, ein Vierersitzer. Wieder ein Rolls Royce. Also, Während dem Fahren kann einer von euch Dings setzen, eine Markung. Jo, Macht das der Blümchen, ja? Jo. Ja, bei mir ist es halt gerade schon eingezeichnet. Danke, Brudi. Hey, Ich habe ja auch gerade geklickt. Je, Beifahrer ist geiler. Dann kann ich da Ego-Perspektive mitschauen. Schein, hast du dir schon so einen halben Monster Truck Buggy geklaut? Nein, ich kann nichts. Ich kann einfach nur den Ich habe den Schein angeschaut. Der sieht dämlich aus. Ah, ihr seht nicht, wie ich meinen Kopf Hä? Was? Ihr redet alle drunter und drüber, ich kenn nichts. Ich kann nur die Karte und Wie das aussieht, man, alle einfach so vorgefallen. drin. Und du beschwerst dich über meine Fahrkünste. Ja? Ich darf. Nein? Doch. Wow. Ja, bin ich jetzt größer von uns irgendwie? Ihr habt beide keine Ahnung, Nein, wie man wo nein. Ihr raset mit dem Teil einfach um, das ist kein Schritt durch oder so. Und weißt du, du tust das schöne Lack von dem Auto einfach auf so einem dreckigen Wagen abladen. Das geht auch nicht mehr. Ich meine, hallo? Jetzt hat die Wagen was nicht so viel Wert heute und du hast Wert verloren. Ja, das Auto hätt's wollen. Das Auto hätt's mir befohlen. So wie Knight Rider und so, komme ich drauf. Nein, so wie Sido und seine Maske. Was ist das seine Maske? Ja, das Lied. Ja, Brudi, ich hab meine Maske. Weißt du, sie kann mit mir reden, ich verdanke ihr mein Leben. So, erstmal jetzt Panzer abfahren. So, Genau. Lastwagen. Links. Da, Panzer. Panzer. Aber wir fahren alle zusammen. Einer aussteigen, nur einer. Einer habe ich gesagt, und nicht zwei. Au! Ich habe gerade einen Panzer in die Fresse bekommen. Es hat mehr als genug, also das sollte eigentlich auch mehr als genug Panzer sein. Also. Da, vorne hat es noch einen. Stefan, du kannst jetzt aussteigen. Dann. Und er zielt auf uns, eh? Was für ein Motherfucker, du willst Aber der schießt nicht. Weißt du, das ist wie Hunde, die bellen, beißen nicht. So, mal schauen. Wer hat mir nicht gegeben? Ah, da. Komm, endlich. Alter. Motherfucker. Weißt du, ich habe einmal einen Panzer in die Fresse bekommen, du direkt zweimal. Immer noch ein Lastwagen. Da. Panzerfrei, wie peinlich, man. Ja. Ich einfach Dreieck drücken, oder? Schein. Ja, Dreieck drücken. Was ist peinlich am Panzer klauen? Ja, das Geilste ist ja, dass immer nur der Panzerfahrer uns gerade nachher hat. So, ich warte dann mal am Ausgang dort. Jo, ich auch. Wie schiesse ich mit X wieder? Nein, Ja. Oder nein? Keine Nein. Ahnung. Mit Ja, L1. Panzer- Ja, jetzt erstmal alle am Ausprobieren. Ja, klar. Muss ich erstmal einen Panzer finden. So, also ich bin vor dem Ausgang, ich markiere schon mal den Weg, ihr könnt mir nachher einfach schön in so einer Panzerkolonne folgen. Ah, du bist Kolonnefahrer, ich verstehe dich. Hat da jemand auf mich geschossen? Nein. Also hört auf mit dem Dings. Alter. Nicht aufeinander schiessen, Jungs. Eben, siehst du, ich ziele nicht auf dich. Ja, nein, Stefan, wirklich nicht auf mich schiessen. Nein, bei Missionen, schau, wenn wir Stunt rennen oder sonst irgendetwas, irgendeinen Schwachsinn machen, okay. Aber bei Missionen bitte nicht. Also wenn ich dann, machen wir uns einfach so, wenn ich dabei bin, bitte nicht. So keine C4-Bombe an die Schulter oder das Auto oder wenn man den Stream startet. Eine kleine Kanonenfest. Warte, Ja, jetzt das bin ist ich auf einmal kein Ja, what the Panzer. fuck? Geht ab. Es hat kein Panzer mehr. Es spawnen kein Panzer mehr. Geil. O zaman sen bunu al moruk. Besser. Nein. Fahrt ihr mal los, vielleicht finde ich noch einen. Wir haben dort drei Panzer, also sollte der theoretisch das auch so schaffen. Ja, das sagst jetzt du. Also bis jetzt sehen wir gerade alle ein bisschen unfähig aus. Und einfach. What the fuck, was ist jetzt los? Ah, zu breit. Ja, diese Kaste ist zu breit. Okay. Ich fahr dir nachher, wie wenn ich angehängt werde. Oh nein, chillt mal, ey, wartet auf mich. Ich kann doch bereit nicht. Hey! Und du bremst so schnell. Wie lange ist das? Ich bin nur ab dem Gas gegangen, ich habe nicht mal bremst. Na. Schön in der Kolonne bleiben. Stefan. Jetzt hör mal auf, immer Scheiß zu machen. Aha. Alter, zieh mit dem Ja, da. Scheiß auf mich, Am Panzer. ohne Scheiß. Ah ja gut, dann warten wir noch schnell. Ich ziel nicht auf dich, ich ziel oben dran. Hat er unendlich Weißt du, wie wir da einfach alle aufeinander am Zielen sind, oder? Unendlich und eins, okay, das ist eine, eins, zwei, ah, eins, zwei, okay, ich muss es schon. Da jetzt ein paar fahren. Nein, aber du kannst mit. Wie ist jetzt das gegangen? Wie hat man können das MG benutzen? MG, vier. Ja, wenn eine zweite Person hochgeht. Ah ja, also. Ja, zweite, okay, jeder muss einen haben, alles klar. Ah, da hat das Flugzeug, das uns angegriffen ist, knallt die ab. Sie sind aber Was für ein gerade Flugzeug? Da, wir werden von uns jetzt aktiv. Ich bin mit uns tun werden. Auf sie mit Gebrüll! Ah! Yeah. Das sind die besten Zielobjekte. Fahren, los. Ah, sind wir alle? Ja. Jetzt geht's los, jetzt geht's los, jetzt geht's los. Ja, wieso fährt der unter mir durch? Ja. Ich muss auch sagen. Scheiße, sind Schau, wir da hat's schon wieder einen, Lebensmittel. Ich habe ihn müssen ausweichen, was soll das? Geht das nicht schneller einfach da durch? Ja, aber wenn er sich überschlägt, dann zu viel noch. Ja, gehen wir über den Berg. Ja, gehen wir über den Berg. So. Das ist ein Panzer, das sieht ja also. Ja, der hebt schon ein bisschen etwas aus. GTA Game Logik. Sieht doch die da locker durchkommen. Es ist ein Panzer, verdammte Scheiße. Der ist gemacht für das. Gut, die anderen kommen, sehr schön. Darüber. Ich sehe dort schon einen roten Teil. Ich hoffe, das ist ein Toter. Ja, Mhm. Hinter den Bergen. Oh shit, können wir dort rauf? Oh. Ja. Musst einfach seitlich rauffahren. Oder mit genug Schwung. Ja. Ohne Baum dazwischen. Okay, da geht's schon mal nicht auf. Doch. Ey, was ist jetzt passiert? Ja, weil der Remo da komisch reinfährt. Nicht. Mal wieder. Oh. Und hör mal auf die ganze Zeit Remo sagen, bitte. Sag einfach Ah, Jay. Jay. Green Jay. Sorry, man, Angewohnheit. Ihr dumme Opfer. Aber wir können ja da geradeaus übergehen. Was ist Eigentlich. Da so. Ja, da muss ich ja geradeaus rauf. Ja. Das Mach ist keinen Scheiß mit der Schüsse, Mann. Eben, folgt der Schuss. Ja, Schüsse, wenn du mich jetzt gerade getroffen hättest, wäre auch Schuss gewesen. Ja, Wenn du einfach da ein bisschen durchfährst, hat es da so einen, gerade einen guten Weg zum Raufkommen. Ups, jetzt. Auf die andere Seite, oder wie? An und auf, ab. Ja, Ja, auf der Straße wären wir vielleicht schon längst dort. Maybe. Ist schon auf der Straße. Jetzt. Ja. Oh shit, oh shit. Das drückt und das drückt. Jetzt da durch, oder was? Also ich würde sagen, wir treffen uns wieder vor dem Zielpunkt. Ja. Ja, sehr gut. Ihr lasst mich da irgendwo. Irgendwo im Nirgendwo. Fahr auf die Straße und mach kurz Map auf. Und setz dir den Punkt vor der Dings an. Dann ist es viel einfacher. Ich sehe, ich habe ganz genau gut. Ich besteige den Berg statt der runtergehen. So, ich bin jetzt 600 Meter vor dem Ziel. Antworten. Roger, alles. Alles, was. Sind wir auf dem Weg? Alles gut? Antworten. Ja, sind wir auf dem Weg. Ja, ein Kilometer von dir. Verstanden. Zielrohr ausrichten auf einen Kilometer Entfernung. Ja, Rohr laden. Bringt die Kugel Wasser, ja. Sehen Sie das? Antworten! Wieso hat es da kein Bulle? Ich würde gerne einen nachschiessen. Haben sie das extra gemacht mit Fotzen? Ja. Oh nein. Du versuchst einen wegzurennen. Ich glaube, ich bin jetzt gerade da. Es hat geheißen, keine Zivilisten umbringen. Antworten. Ich weiß auch. So wie der da. Verdammt. Gut, super. Hey Leute, ihr macht noch die Panzer kaputt. Sind ein bisschen vorsichtig, Mann. Was für ich? Ich will nur die erste gleich. Ja, du drückst die Augen gerade so voll in der Mitte durch. So weißt, zwei Rohre sind im Weg. Scheißegal, reinfahren. Ich bin schon fast am Ziel. Ja, du, wenn am Dragus zwei Rohre im Weg sind, das stört den nicht. Ah, Ein Rohr mehr oder weniger, ist doch gleich. Ja, Amerika, das ist schon gleich. Ach so, wir sind schon alle parat. Ich bin schon am Ziel. Deswegen fahre ich da jetzt nicht vorbei. Ja, starten wir einen Angriff, antworten. Ja. Ich gebe keine Antwort, ich starte sie einfach. Verstanden. Angriff erfolgt. Ta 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 da da ta da da. Tam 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 ta da dam ta da da. Tam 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 ta da dam ta da da. Ta dam ta. Ta dam ta. Halt, ich vergesse. Ta dam ta. Ta dam ta. Töte die Mücke. So, scheiße Mücke. Heli von hinter euch. Ja, der Heli kann ich irgendwie nicht schiessen. Kannst nicht? Ja. Nein, ich kann nicht. Das war zu hoch für mich. Digga, da hat es gerade ein Mensch geregnet. Ja. Okay. Leute, Alter, jetzt räumen wir auf, Mann. Das muss fast in jeder Mission machen, man. Ich schwöre, Alter. Okay, jetzt haben wir eine Lösung für alles gefunden. Einfach aufpassen, dass wir uns nicht gegenseitig abknallen, das ist es. Alles andere ist irrelevant. Ja. Aber, Alter, ich komme mir gerade irgendwie ein bisschen vor wie bei World of Tanks. Ja. Mach auch noch dazu die Alarm kaputt. Ja, das bin ich jetzt gerade am Machen. Ah, fick den dich, bin klau mir den nicht. Nein, ich kann's dir nicht klauen, der Heli ist da. Ich schicke ihm das sicher. Aber Ja, oder haben ihn getroffen, glaube ich. Ja. Ja, Leute, Alter, jetzt zerficken wir die Schweine. Jetzt zahlen wir ihnen alles zurück. All die Mühe, die sie uns gemacht haben. Ich schwöre, Mann. Die Hurensöhne, Alter. Friss, du Wichser! Fertig da mit Alarm. Hinter Haben wir dir? nicht gern. Hinter mir? Nein, nicht du. Ah, Der links, Schei. Sind alle tot? Begib dich zur Range. Da kommt der jetzt. Get to the chopper! Jetzt müssen wir die verfolgen, oder was? Oh, Schuss. Wieso können wir nicht auf den Heli schiessen? Ja, können wir doch. Wieso sind wir draußen? Aus unseren Tanks? Weiß es nicht. Wer klaut mir das Schwein? Rein, rein, rein. Macht Am I einfach, right in thinking Mr. Duggan is being evacuated in a helicopter? Fahr weg, It Stefan. would be very bad for all of us if he got away. Particularly you, if you want to get paid. Hoppla, Take that how you will. Da hinter mir hat's einen. Dort. Oh, scheiße. Ah, nein, das bin ich nicht. Ja, fahr. Oh, jetzt brenne ich. Nein, brenn doch nicht. War doch gerade ein Schuss. Fluchthubschrauber müssen wir irgendwie verwischen. Also los. Das Problem ist, welcher ist das? Da vorne einer ist zurück. Ja, dort vorne hat's vier. Ja, einer alle abknallen. Ah, ja, jetzt gesehen ist es. Schaffen wir das mit dem Panzer überhaupt einzuholen? Ja, sollten wir eigentlich schon. Wenn wir geradeaus fahren. Ah, und die Autos einwerfen. Ja, du musst halt nicht jetzt müssen in der Straße fahren, sondern links oder rechts von der Oder Straße. auf andere Seite. Mit der Fahrbahn. Irgendwann folge ich der Vollgas, wo die Video Und Casino zurück, Casino. Ist fertig. It's done, isn't it? Don't say anything. I don't want to know. Ach, sie Helikopter. But I know. Dear Lord, I'm an accessory to murder. Multiple murders. Well done, me. Yay. Okay. Come back to the casino so we can dot the I's and cross Ja, aber wie gesagt, ab jetzt jede Mission, wo hure viel Gegner hat, Ich schwör. Zum Base fahren und zuerst Panzer klauen, wenn's da sind. Oder halt einen Avenger, wenn du irgendwo finden tust, auch wenn du es überhaupt so finden kannst. Nein. Avenger nicht. Finde ich hure schade. Ja, schon. Geh weg! Da. Jetzt hast du alle Autos auf dem Weg zurück. Dort rollt einer gerade zurück. Da kann man noch nicht durch, oder? Ah, ich bin hier gerade vorne durch. Hey! Oh, da ist immer noch dran. So, ich bin fast am Casino. Der Weg geht nie. Das ist scheiße. Solche Panzer kannst du nicht klauen. Normale Panzer. Ich probiere gerade irgendwie vorbeizuschiessen, treffe aber immer die. Normale Panzer kannst du nicht klauen, oder? Nein. Aber den kannst du kaufen, der ist nicht so viel. Wie viel? 1, 2 Millionen? Nein, ich glaube 800.000 oder so. Ah, 1, 2 Millionen, 1 Million. Oh. Ja, zwei über. Und jetzt. Also lieben gerne wieder das. Hey, Mobbing! Hey, Mobbing. Hey, Mobbing. Hey, Mobbing. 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 Aber mir fragt, ich habe Hey, noch eine Mob, Frage. Das Auto, der Panzerauto, wo, macht jetzt keinen Scheiß, wir sind fast am Schluss und. Das Panzerauto, das schwarze Panzerauto, wo dort war, der kannst du in der Mission auch nicht klauen, oder? Glaub nicht. Cool, schau, im Panzer kommen wir da nicht mehr rein. Doch, schau, es steht, warte, bis dein Team zurück ist. Der Schein ist eh fast da, also. Keine Ahnung. Kein Problem, du bist fast da. Und noch da links, geradeaus, rechts, geradeaus und Scheiße, finito. Scheiße, scheiße. Einfach geradeaus. Au, Ja, du bist voll. Ja. au. Jungs, bitte. Oh, der ist knapp gewesen. Wo? Tu es nicht. Schein, bitte mach Nitro, bevor sie die ganze Köpfe so. Das ist doch nicht dein Ernst, Mann. Ey, hör auf. Ich weiß, ein Panzer und ich kann nicht mehr so ein. Alter, das ist... Ey, nein, Mann, dreckig, Alter. So, jetzt. Hey! Psst. Entschuldigung. Salutations. Welcome back. So geil. They're waiting for you in the lobby. I heard you acquitted yourselves most adroitly. Bravo, bravo! Well done. Thanks to you all, I now have full ownership of this card house. And Mr. Chang is on a flight heading west. Things are changing already. Absolutely. What are you waiting on, Mr. Connors? If ever there was a celebration in need of champagne, the death of my uncle is it. Oh, well, very good, very good. Come on now. That might be the last bottle of French you get to open. The Trust has a vineyard up north. Stuff tastes like sparkling piss. But they let us put champagne on the label. Now, cheers. Cheers. Well, I guess that's one of the many cost savings we can look forward to under your ownership. All in the name of synergy, my dear. You just get me twice the profit from half the outlay, we'll get along fine. Well, that reminds me. Vincent, Yes, sir. we'll no longer require your services. Huh? Security is something we're more than capable of handling ourselves. But Give your pass at the desk. I see. Yes, sir. It was a privilege working with you fine people. Thank you, Vincent. Hure Asi. Well, you all got a casino to run. Don't Darum wait too long vertrau before nie putting einem my first check Cowboy. in the post. Oder einen Amerikaner, Warte, der einen warte, auf warte, Cowboy Bro, tut. Bro, Bro. Tables. Entschuldigung. Well, the joys of being American owned. Well, it's not how I hoped things would turn out, but we're still running. Oh, and your condo's still worth something, at least. Well, I've got some work to do. Very good. Good luck, old friend. Ich hoffe, wir trinken keinen Ananassaft. Oh, fast 40.000, Mann. Ja, das ist gut gewesen, dass das so gesagt hat. Kannst du immer weitermachen. Ja, voll. Also, nein, Ja. Quatsch, stimmt nicht. Nein, kann ich nicht. Jetzt, solange du das Zeichen drauf hast, doppelte RP und doppelte Geld bei den Missionen, dann Obwohl, verdienst du stimmt, doppelt. vielleicht sind die irgendwie dort in der Liste nachher drin. Missionen. Ja, vielleicht. Okay, dann warte ich einen Moment, bis ich das Telefon bekomme und dann kann ich die nächste annehmen. Ich nehme an, ihr habt weiter Bock auf das Money, oder? Alter! Sicher. Ich habe gerade 100.000 bekommen! Ja, wegen einer Schlussmission, einem Schlussstrich von Mission. Vielleicht bekommen wir das auch. Vielleicht. Vielleicht. Aber glaube ich eher weniger. Ja, letztes Mal hast du doch auch immer 50.000 bekommen, oder? Hey, Oh nein, so warte, I'm ich habe auch finalizing the accounts before they go off to Duggan. Etwa, wo ich And there's some rausgekommen large Ja, cash ich reserves auch. that don't seem to Ach, be in the deal they siehste, signed. bam! Das I'm machen wir thinking I weiter. just send it to you as a dividend. So, Considering how instrumental jetzt you kann were in ich the mir deal, it's the grad, least we could do. jetzt kann ich mir grad die And feel free to come spend some of it billigste at the Base casino, of kaufen. course. Enjoy. Geil. Und ich habe das Telefon bekommen, das heisst, ich kann nachher wieder reingehen und annehmen. Maze Bank, also wenn ich die Base dort oben kaufe, dann kann ich keine andere Base kaufen. Ja, du müsstest sie dann wieder verkaufen, Als Dings sozusagen. gehen. Also wenn ich den anderen kaufe, müsste ich den als Bezahlung abgeben. Ja, sozusagen. Ist egal, Hauptsache ich kann Aber du kommst ein bisschen jetzt- Geld zurückerstattet über dafür. Hey, wo bin ich da? In einem Knast Wo? oder was? Eigentlich würde ich so verdammt gerne die Orbitalkanone holen, Mann, aber egal. Ja, aber das kostet dir halt jedes Mal 500.000, um die abschiessen, gell? Ja, Hauptsache du hast sie noch. Ja, aber Digga, 500.000 für einen Schuss. Sollte ich Also es ist halt schon geil, Mann. Jeder Spieler, der dir auf den Sack geht, kannst einfach so kurz dort reingehen, Satellit einschalten, fuck you, Wichser. Oh. Fuck, man. Mir fehlen noch 150, damit ich einen Spawnpoint dort kann machen. Ja, kann ich noch machen. In lila G-Klasse, was für ein Pitch. So, Kauf. Zurück zur Karte. Ich kann sie jetzt kaufen. Ich habe eine Base. Okay. Warte mal. Warte mal. Jungs, das ist 1 Million gsi. Ich habe keine Million bekommen. Oder doch? Warte. Ah. Ja, Wow. es ist Nein. 48, ausser der ist auf der Bank, I don't know. Ja, auf der Bank. Ja, direkt auf der Bank, aber ich habe keine Million bekommen. Oder? Ich sehe nicht Zwei, das, was ich auf der Bank drei. habe. Nein, ich habe keine Million bekommen. Du musst einmal Kreuzdings nach oben drücken. Wieso nicht so viel? Nein, 153.760, also ich bin auch mit dem zufrieden, aber ja. Ja, eh. Wieso habe ich so? Krass. Ja, vielleicht ist das gerade ein Glitch oder so etwas gewesen. Der Zufall. Kann auch sein, weil es einfach so kostet. Das ist natürlich auch nicht. Ja, du, ich will mich nicht beschweren. Doch, ich schon. Fuck you. Ja, er kann jetzt ja Nur Spaß. von letztem Job Geld verschenken, wenn er will. Ausser Nein, bei dem nicht, oder? Nein, bei dem nicht, glaube ich. Das geht nicht. Eben, Stadt ist jetzt die nächste Quest, oder was? Yep. Love in one place. The Diamond Casino and Resort. Play around. Wir können nochmal schnell mein Outfit kaufen. Ah, nein, es steht besetzt, hä? Vielleicht muss ich draussen ihr anrufen. Aber rausgehen und wieder reinkommen, ja. Oder von draußen anrufen. Ich habe keine Ahnung, wie das ist. Ich gehe mal kurz auch ein paar Pferderennen entscheiden. Eben Murat, du müsstest auch nur schnell mal testen. Dann würdest du auch wechseln. Hey, how can I help? Da, nach Job fragen. We fired a dealer last night, and somehow he swiped a bag of takings on his way out. That shouldn't be possible. So the quicker and quieter we deal with this, the better. Head over to his place, do whatever you do, and don't leave a trail. Hä? Oh nein, die sind jetzt vorbei, was? Ah, darum hast du so viel bekommen auf einmal. Ja, voll. Ah, ich kann jetzt einfach noch selber irgendwelche Jobs machen. Ah, das bedeutet, die, die das noch nicht gemacht haben, haben sie ja noch. Voll. Das heißt, wir könnten das noch von mir machen. Und Ja, aber für das müssten wir halt Penthouse kaufen. Mhm. Ja, plus dann das Büro. Nein, Das habe ich nur das Penthouse. Nein, nur das Penthouse. Büro-Quests sind, glaube ich, etwas komplett anderes. Du hast keine Büro-Quests dort. Den Fehler habe ich gemacht. Das ist einfach nur ein PC mit Internet. Ich muss mir selber zum die Quest machen, weil ich das Penthouse habe. Was? Ja. Nein, ich meine was? Wegen der Mission, die Ja. ja auch alles vom Penthouse. Ja, voll. Du hast das Penthouse. Ja, dann hast du auch die Missionen, ja. Das ist, wenn die Miss Baker da anläutet. Aha, sie läutet dir an. Ja, voll. Und dann kannst du im Casino dort zu so einem AB laufen. Also dort steht AB. Und dann kannst du dort eine Mission go annehmen. Okay, das AB sehe ich schon. Also am besten Wir können stellst du eigentlich- jetzt auf Schwere. Ja, gut. Da wir mit Panzers rasen. Voll. Hätte ich den Panzer nicht gesehen, hätten wir uns noch, weiß Gott wie viel abgemüht. Ja, dann hätte ich es mit dem Heli probiert und das wäre mir ein bisschen besser gegangen. Aber wahrscheinlich auch nicht lang. Bis der Erste dann den Raketenwerfer auspackt hat. Aber du willst von deiner Million nicht ein bisschen Cash nur anfangen. Nein, ich mache mit Roulette ein bisschen Weißt, ich kann ihm gar nichts davon abgeben. Es geht nicht darum, dass ich das nicht will. Nein, Stefan, es geht nicht. Es geht nur bei gewissen Missionen, bei denen da geht das nicht. Und die beste Mission, wo du das machen kannst, ist entweder ab 2 oder es hat ja noch einen anderen gehabt, wo du zu 4 hast müssen reingehen. Ja, also weißt du, es gibt schon auch kleinere, wo du den gesamten Betrag von der Mission kannst jemandem schenken, aber Ja, bei Akt 2 kannst du eben die gesamte, wenn du mehr als 2 Leute drin bist, wie 3 Leute, kannst du den gesamten Betrag auf eine Person übertragen. So, die Leute sind raus. Ja. Ich habe Ja, ich Scheiße hab gebaut. Ich hab beim Roulette jetzt auch plus minus 10.000 schon gemacht. Und zwar Schön. ist es so, dass ich sagen wir 2000 auf Rot setze und 3000 auf Schwarz, wenn ich das Gefühl habe, dass Schwarz kommen wird. Und umgekehrt. Da habe ich immer einen Plus von, keine Ahnung, wie viel. Das wäre dann etwa ein Plus von 4000, wenn ich richtig bin. Zwar muss ich verdammt lang warten, aber stört mich nicht. Nee, eben, wie gesagt, ich tue so aufteilen, dass ich nicht zu viel Minus habe. Und wenn man das machen kann, wieso nicht machen, weißt du? Eben, Moment, ich kommt noch wieder. 216 maximal. Ich nur halt auf den Knopf gedrückt und mit der Ich komme gerade, ich muss da noch schnell Kops abschütteln. Wieso hast du Kops jetzt bei dir? Ja, weil ich da die Mission ja angefangen habe von der anderen, weißt du? Wir müssen da schnell einen Groupier jagen. Ja, voll. Ist das Open World oder eine normale Mission? Open World. Sonst hätte ich auch eingeladen. So. Wieder da. Ja, eigentlich in dieser Zeit hätte ich Dings können machen, also. Oh. Ach, geh doch auf die Seite, du Wichser! So, was ist jetzt? Was machen wir? Ja, ich bin gerade so weit, ich komme gerade. Ein kleiner Moment. Ja. Schön. Ja. Kannst du mir den Dings schicken? Ja, wenn wir schon so die Mail und so alles per WhatsApp. Wo Ja, du ja, den mach. Dings hast. Machen. Mit dem Passwort, damit ich das alles kann machen kann. Ja. Oh Mann. Wenn es dich anschisst, das machen, dann mache ich das kurz. Da kann man dich wenigstens in die Crew einladen. Voll. Und dann hast du auch eine coole Crewfarbe, die du kannst benutzen. Ja, Also mit Ausnahme von diesen banalen Vorteilen. Ich betone auf banal. Ja, Mann, du betonst deine Banane. Ja, das ist alles nur wegen dir. Du Banane, du. Oho. Nennst mich Banane, du Früchtli. Ja, Mann, du Backenhörnli, du. Oho, oho. Jetzt kommst du mir schon. Was? Ich lasse die Weisse nicht. Was? Du hast zu viel Abkommen gehabt? Okay. Wir sind Nimm zwei Lachgummi. Ich finde ja Fruchtzwerg cool. Fruchtzwergli habe ich gern. So. Also was willst du So. denn? Damit man dich einladen kann. In die Gilde sozusagen vom GTA. Sozusagen. Oh je, das hat nur 9000 gebracht. Lächerlich! Schmucker, komm her! Cause you're the loca smoker. Rande, Kommande, Bande. So, nachdem du dein Kamera. Ja, es muss im Fall eindeutig irgendwie ein Bug sein, dass ich das Geld bekommen habe, weil es geht auch nicht auf, dass auch wenn ich 1 Million bekommen hätte, dann hätte ich jetzt mehr und nicht nur 1,1 Millionen. Dann wäre ich auf 1,3 Millionen. Und 100.000 könnte es auch nicht gewesen sein, dann wäre ich auf 400.000. Buggy Buggy, aber nice. Endlich mal ein guter Bug. So, hast du den Mail auf dem Handy gespeichert? Schein. Nein. So ist ja auch der gleiche Dings beim Hotmail, oder? Warte kurz, es kann eben genau sein, dass das dort etwas anderes ist. Ja, aber hä? Dings kann eigentlich schon starten. Was Soll willst ich? du jetzt genau machen? Kommt aber gar nicht ganz drauf. Ja, aber wenn ich jetzt starte, dann kann ja der Schein nicht aufmerksam zuhören. Und das muss er jetzt mitbekommen. Damit man dich in der GTA-Gilde kann einladen. In meine persönliche eigene Gilde. Ja. Road Vikings, Odin Crew. Ich weiß es nicht. Ich probier's jetzt gerade mal. So, das fick dich mit mir. Hä? Aha, nö, ich kann das ja gar nicht aufda, das ist ja der Smoker gsi, ich bin verwirrt gsi. Miss Baker is expecting you. Okay, Just go on in. Ja, ich denke, das ist jetzt okay, good. Ready. Thank you for coming. I think I mentioned we have some ownership problems. Mr. Duggan. Exactly. The Duggan family. They Yeah, want to buy enjoy this place, this but first they mean to destroy it so they can rebrand it, write off all its debts, and get it cheap, then turn it into a tacky dump. I feel awful asking for your help, but I obviously cannot go to the police, and we are trying to avoid a trade war or an international dispute. The Chengs are considered respectable businessmen. They're not. The Chinese government cannot stand them. I know, but they pay me to say that. At the same time, Tao Cheng, our owner who you met, has disappeared. Now, normally when Mr. Cheng disappears for 3 days, I think no big deal. Party, few crash car, and everything's fine when I write a few checks. But this time, he go out to score crystal, and he don't come back. He said something about a contact in the desert, a meth dealer he had met, and now we think he's been kidnapped by some bikers out near Sandy Shores. Really the last thing we need. Another scandal. Is there any way you can head out there and have a look for him? Champagne, anyone? Ja. Champagne, anyone? Nope. No? Okay. Ich bin drin. Was ist jetzt da? Hast du ein E-Mail bekommen von Rockstar Games? Nein. Hä? Nein. Der E-Mail-Passwort ist ein anderer. Ich kann dir das sonst auch schnell schicken, wenn du willst. Ja, schick doch mir das mal. Dann mache ich das Ganze. Ah. Während ihr da die Mission machen, kann ich das mal kurz erledigen. Easy. Ja, am besten Okay, we think Mr. Chang is at an old abandoned motel in Sandy Shores, and hopefully alive, too. Passwort ist anders. Ja. Keine Ja. Ist sogar eins von den neuen. Gross muss auch dort schauen, die haben gross wieder reingewaschen. Ja. Ey, steigt einfach ins Auto ein. Komm. Ja. Ja, drei. Eins. Was ist das? Nicht, dass ich da jetzt dich da irgendetwas am machen will abmotzen. Nö. Ja, wir fahren jetzt zum Militärstützpunkt. Yep. Und das ist auch einer von den neuen Karren, der mit dem Casino kommst. Der hat noch ein geiles Vinyl vom Fat Tune. Schon? Ja, Mann. Nice. So ist das denn jetzt miteinander? Sorry, mein Ohr juckt. Wir sind, wo ist das jetzt? Dings, was ich will fragen, das mit Network-Konto-Verknüpfung, ist das über der PS4 gelaufen, Jay, oder hat man das über PC-Laptop müssen machen? PC, Laptop. Also Laptop, Handy, irgendwie so. Ja, der Laptop ist besser. Warte, dann Sony PS4 auf PSN. Dann muss auf PSN gehen. Com, D, C, bla, bla, bla. Ist das irgendwie so gewesen? Oh, mein Controller hat ausgestellt. Mhm. Was ist los? Wieso geht's nicht weiter? Ah, der Pinch ist am Fahren, okay. Ey, das könnte man abgeschaltet. Was ist das denn? Ach du Scheiße, was ist Es free. Amix nur schnell bremsen, dann geht die Motor kaputt. Oder Gas geben. Lass mich nur, ich spiele schon seit einem Zeitchen GTA. Du fährst das Auto, du hast es bis jetzt am meisten verwaltet, Kollege. Und jetzt will mein Bildschirm ausschalten. Wow, geiles Lied, geil. Ja, danke, alles eingeplant gewesen. Die ist sogar schon auseinandergefallen. Ach du Scheiße, können wir heilen? Ist der Motor abgeschaltet? Ja, nein, ich Ja. kann meinen Controller nochmal kurz müssen. Ah, und ich Was, bin tot. was machst ja, du? tot. Ich mein Motor ist ja kaputt gewesen. Fahrt einfach über ihn drüber. Ja, ich hab's voll nicht gecheckt. Egal. Ja. Kann passieren. Verdient hat er's. Da steigt er auch einfach aus. Ich muss jetzt Flugdings einstellen. Wie sollte ich da Geburtstag und so alles machen? Ya pişman Ben sen o şeye bakmadın mı lan o numaralara? Sen bir o numaralara bak. Tamam. Machst ihn 99 Jahre alt. Nein, ich kann nicht 200 wollen machen. Das ist 99 ist zu wenig. Okay. Ja, aber das tönt so gut. 99 Jahre. Dann gerade links rein, links rein. Dann machen wir 299. Aber Panzer fahren dir da hin. Hm. Ich gerade meine EP auf für irgendwas, wenn wir fahren. Nice, sehr gut, machen wir das. Ja, Mann. So weiter auf die EP. Ich mache das gleiche Passwort beim Sozialclub wie der erste Pass, wo du mir geschickt hast. Okay. Dankeschön. Dann bin ich in einem sozialen Club gekommen. Und Ja. oh nein, ich mache den zweiten, weil ich muss einen Großbuchstaben drin haben. Ja, das ist meistens so. So, Hunde geben uns Panzer. Ich schwöre. Keine Panzer mehr, die haben gelernt. Habe ich mir im Fall auch ja gedacht, gehabt, die haben daraus gelernt, die Arschlöcher. Anzeige, Benutzername mache ich Dragus mit Abstand Gaming oder Bindestrich Gaming? Oder Unterstrich Kannst Gaming? auch einfach nur Dragus lernen, das wäre nicht so. Ah, okay. Right. Der Benutzername existiert bereits. Dann machst du Dragus-Gaming. The real one. Ich fick dem anderen seine Mutter, Klammer an. Das sind die Nicknames. Digga, wo sind die Panzer? Dein Sozialclub-Konto wurde erfolgreich erstellt und mit deinem Konto auf Sony Entertainment Network verbunden. Schon gut. Ich habe da irgendwie schon so einen komischen Stern, wo ich da Nachricht bekommen. Ich glaube, es hat geklappt, ja. Du wirst ein paar Sachen sogar gratis bekommen. Allein dadurch, dass... Nein, das nicht. Aber allein dadurch, dass du dich so angemeldet hast, was ist irgendetwas, hast du gratis bekommen. Ich verarsche das. Höchstwahrscheinlich, weil das Panzer! die erste Mission. Okay, erste raus. Panzer! Da vorne ist nochmal einer. Warte, einer jetzt noch zuerst raus. Ah, Einer steig raus. einer raus. Los! Ich komm raus. Und Couple Smoker schnappt die nachher gerade dort da vorne. Ich cruise noch ein bisschen um im Haus. Es kommt gut. Aber ich sehe das schon kommen. Mein Bruder sagt dann beim nächsten so, den schnapp ich mir jetzt schein. Oh nein, warte, der ist weggefahren. Bremsen ab. Aber ich will da rein. So. So, ein bisschen cruisen da. Aber krass, dass die jetzt da drin sind, sonst sind sie ja da aussen irgendwie. Nein, sie fahren um. Voll, sie fahren immer ein bisschen Kreisli. Ja, ich höre das schon wieder rumballern. Oh shit. Hoppala, Entschuldigung. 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 Ja, ich glaube nicht. Mach extra. Es tut mir wirklich leid. Why I can't believe that shit. Mhm. Ja. Ha! Da. Dankeschön, Brudi. Bitteschön. Oh Scheiße, ich Idiot, immer das Schiessen statt X drücken. Mhm. Wir einfach weiterfahren. Mhm. Aber wie nicht, ich glaube schon, also zack, boom, raus mit dir. Ja, du weißt ja, Bobo-Style und so, hm? Gehört jetzt dir. Mach dir keine Gedanken um den Vorbesitzer, jetzt ist es deine. Was ist der nächste so? Fuck, oh scheiße, ich glaube da geht's raus. Panzer. Hast du einen super oder nicht? Sehr Panzer, ich begrüße Sie. So, ich fahr langsam Miep, miep. los. Gerade Strecke, ohne Berg und so. Geh weg, du Nerd. Entschuldigung. Ja, ich kann einen und ihr hat jetzt gerade auch einen und das schütze ich einmal. Oh nein, das ist nicht gut. Oh nein, ja doch Gott. So aufpassen wird jetzt. What you've done, it doesn't even matter. Ich kann da die Bande küssen und sie bestiegen. Komme. Oh shit, einfach nur der Fracks von den Autos folgen, dem findest Weg. Voll. Einfach nur der Fracks von den Autos folgen. Oder der gelben Linie. Am Anfang Oh, hat's Ego-Perspektive fahren ist geil. Ist ja leichter zum Zielen mit, ne? Zum Beispiel, wenn du in enge Räume hineingehst, auch bei diesem Spiel. Auf Third Person kannst du das vergessen, du musst auf Ego gehen. Mhm. Ja, da hat's ein paar Autos, die dich verfolgen. Du schiessest auf mich, du Arsch. Nein, ich schiesse nur auf die Autos, die dich verfolgen. Ja. Hm. Oder verschonen. Ah, wir machen das so. So, kann ich das schon mal. Oh, cool. Wow. Ja, ich habe nicht verstanden, wer nicht kaputt war. Offroad! So 500 Meter und ich warte. Und ich treffe genau die Seite. Das ist oh. Nee, mach schon Physik. Hallo. Oh, Fickerei oder was? Ich muss auch einmal wieder schiessen. Das Arschloch schiessen auf mich. Aber genau, wir sind nicht in meinem Arschloch gemacht. Hab einen Schuss gehört, hab auch geschossen, antworten. Autos, Autos, wo ist der Auto? Ah, schon kaputt. Wer macht der denn kaputt? Ja, oh, ich glaub, da ist schon kaputt, oder? Da ist blau. Wer fährt eigentlich noch? Ich. Ja. Ah, der JJ, der Greenpeace J. Aber ich habe aufgeholt. Mhm. Maybe weil ihr am Warten sind, aber ich habe aufgeholt. So, gehen wir jetzt. Wait on me! Mein Panzer gerät gerade ein bisschen durch. Vorsichtig mit dem Schießen, nicht dass wir Dings umbringen. Ist das jetzt anderes? Ja, das ist voll Ja, das ist eine andere Mission. Das ist die erste Mission. Das Problem ist, dass es halt keine Mission ist, wo du mit dem Panzer gut machen kannst. Ja, das ist so. Obwohl, es geht. Ja, es geht schon. Aber es dauert halt jetzt länger, vor allem für die, die Also ich gehe jetzt mal raus und latsch durch die Hütte, um den Shane zu suchen. Oh nein, ups, das bist du. Hey Digga, wo ist der Shane gsi? Ha? Der Gildo, verpiss dich, Mann. Mit so einer Frau kommen wir nicht. Was hat er gemacht? Wieso oder was? Ja, nicht, Mann. Der schreibt mir da einfach, wichst du. Was willst du, Mann? Oh mein Gott. Oh mein Gott. Es gibt komische Leute, es gibt einfach komische Leute. Ich glaube, es sind alle tot, oder? Nein. Ah, da hinten. Ah, Scheiße. Ich bin da gerade im Auto, Mann. So. Habe ich kommentiert, das Kommentar von kommentierende, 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 Kommentar, kommentiert. Kommentierter Kommentar lautet: Oh, wir haben ein paar bekommen. Jo, was geht, Pro Gamer? Wie lange willst du streamen? Weiß ich nicht. Inventar, Snacks. Digga, wo ist der Shen? Muss man aussteigen und das suchen, oder was ist los? Ja, voll. Okay, also aussteigen. Da sind wir noch da. Oh, so das Land. Also was musst du da suchen? Suche in der verlassenen Motel nach Shao Cheng. Ja, aber da kommen immer wieder Gegner, aber vergessen das nicht. Ja. So, wo ist der überhaupt? Keine Ahnung. Verreck, man. Hm. Was für ich schwör, kommt da einfach rein und schreibt so eine Frage mal. Was sollte man davon halten, man? Ich habe einen. Hä, was? Was? Welche Frage? Was wäre? Aber irgendeiner ist da einfach bei mir im Stream reingekommen und schreibt mir eine Frage, wichst du? Was sollte ich davon halten? Ja, gut, ich komme auch immer behinderte Dinge über. Also die Behindertheit kann er sich sonst irgendwo hinschieben. Okay, can I confirm that you found Ja, him? jetzt kann man da. That he's still alive? Wir müssen halt das Tier schützen. Thank God. Ja, wir Get him müssen back here jetzt as einfach soon as das you Tier can. schützen. We'll prepare a sedative. Aber dann ich gehe in meine Panzer. Das Ah, da ist er. So. Okay. Schön. Du, ich weiß nicht, kannst du überhaupt mit dem auf einen Panzer reinsteigen? Ja. Hä? Wenn wir richtig fahren, haben wir es geschafft. Also ihr. Moment. Das sind sehr gute Jungs. Da, Au. oh, sorry. Das ist nicht mal absichtlich gewesen. Nimm den Panzer da, wo ich ausgestiegen bin. Easy, dankeschön. Da kommen die irgendwelche So. Schiffe Ja, oder was es ist. Schön. Zerschießen die einfach. Einsteigen. Ah, Mann. Jetzt muss ich einfach schauen, wo der andere Panzer ist. Der ist nicht da. Oder kommen wir Entschuldigung. immer hinter euch hinter. Digga. Schaffst du es? Hat's Ah, kein Panzer da. Okay. Okay, er steigt nicht im Panzer ein. Oh. Hört auf mich geschossen. Warum steigt er nicht im Panzer ein? Anscheinend, weil es ein NPC ist und kein Dings, ich hole ein normales Auto irgendwo her. Easy. Da hat's Autos da vorne, ja. Mach ich mal Barrikade. Ja, da. Mein Lieblingsjeep. Easy. Aber der ist nicht schon mal okay, wenn wir kaputt machen. Hm? Alles gut, alles gut. Ich hätte jetzt nur Lust gehabt, dich anzuschiessen, während du nicht bist. Alter, ist der verblödet? Nein, er ist auf mich fixiert. Ja, nimm du das Auto. Einfach Gut. nicht schiessen, weil... Ja, auf die Roten einfach. Nein, nicht Was mal machst dann, du? Fahr! Wenn ich versehentlich den Ding so abschieße. Fahr doch! Sorry, ich will dich doch da durchlassen, Brudi, fahr! Du sollst vor mir fahren, weil vor mir Gegner kommen. Genau. Ja, aber das ist keine gute Idee. Okay, ich fahr. Einfach Gas. Und die roten Punkte sind Gegner, die musst du tot machen. Ja, das habe ich ja vorhin schon gemacht. Du kannst die einfach überfahren. Du kannst die einfach überfahren. Die explodieren aber so. Du musst gar nicht auf die schiessen. Besonders wenn es nicht dürfen. Genau. Dann kommt noch mal was, ich weiß nicht was. Das ist ein Egal, ich überlebe. Oh Scheiße, aber Brudi, du Alles bist da. was sauber ist, müsst ihr gar keine Sorgen mehr machen. Das Wir überlebe sind falsch gefahren. Rückwärtsgang. Achtung, da jetzt ein Motorrad. Sorry, Brudi. Schon gut. Ja, Motorrad. Einer setzt sich, ich komme und setze mich vor Ginger. Ja, das wird Dankeschön. Gut. Smoker, chill! Ah, das, ja, ich kann nicht gleich ich kann nicht dürfen. Ja, einer ist durchgekommen. Wow. Der Schwarze, der ist doch der Grünchen, oder? Ja! Vorsicht! Ja, nein, ich verstehe nicht, warum du... Oh, ab und Du dürftest einfach durch fahren, warum fahrt ihr nicht weiter? Will Kolonne. Hier oben kommt TÜV, TÜV ist kaputt, unten kommt noch ein TÜV. Da vorne kommen zwei, da oben durch, Was kommt da oben aber? Irgendwas Rotes. Oder was? Irgendwas war. Fahr nicht zu stark auf. Okay. Doch. Jetzt wäre besser, beide gerade vorne. Und TÜV ist kaputt. Oh shit, sorry. Schon gut? Eben nachher zwei durch, zwei Tanks vorne, eine durch. Und schön machen. Oh shit, sorry, nein, wieso gehst du nicht über? Entschuldigung. Die sind selber schuld, wenn sie mit dem TÜV kommen. Nein, ich bin voll im Murat reingefahren, jetzt. Deswegen ist oh, da. Du musst nicht, du bleibst auf der rechten Seite. Ja, aber dann komm auf meine Höhe, das ist jetzt easy. Das ist scheiße. Spannend. Alter, das wäre nur eine geile Szene in dem Film. Ah, ich habe Platte. Weiterfahren. Ah, doch weiterfahren, sorry. Sorry. Oh, sorry, das ist jetzt mein Fehler gewesen. Schon gut. Unfähiger Typ fährt auch noch nicht rein. Achtung. Ah, wieder. Das Fliegen. Ah, oben durch, sorry. Mhm. Irgendwie fast in den See rein. Gleich, wo ist der am Hupen? Nicht mehr. Oh, da ist ein Intro drüber. Fahr durch. Gib Vollgas. Okay. Oh! Nein, ich nicht. Warte, ich will das Auto gerade mit dir. Way, we did it. Hab deine Auto geschrottet? Ananas-Kopf. Oh, ich habe Ananas Express gemacht. Entschuldigung. Well, thank you again. And anyway, I hope this will be the last of it, and we can make the Duggins go away. Das war nicht das letzte. Okay, 46, nice, danke. Plus, warte, jetzt kommt noch mehr. In der Schluss, ja. Ich hoffe mir auch. Also ein bisschen sollte jetzt noch kommen. Mhm. War jetzt für nicht den, so wo das viel. Gekostet hat. Glaube ich. Komm. Eben. 1,5 Millionen wäre geil. Ja, ich glaube, jetzt kommt schon mehr irgendwie 50.000 oder so. Eben. Ja, voll. 50.000. Aber egal, ist doch auch etwas. Ich bin noch im Ladescreen. Ich auch. Also Jetzt nicht mehr. bin ich raus. Wird das irgendwie später eingetragen? Ja. Hä? Okay. Ich kann jetzt plus 15, ah, ja, aber plus die 50.000. Ja, das ist, glaube ich, auch Fortschritt, Story-Fortschritt oder so etwas. Ey, auf jeden Fall, Jungs, ich danke euch vielmals, aber ich beende jetzt den Stream. Ich verlasse Voll das okay. Spiel. Ich gehe euch Easy. schlafen. Gute Nacht. Aber danke fürs Mitnehmen und viel Spaß noch. Nos problemas. Ja, weißt du was, ich kann in dem Fall kurz mal rauffahren zu meiner Base. Das Ganze zu triggern und so. Ja, eh, mach das, mach das. Und Missionen kann ich dann später morgen oder übermorgen. Vorbereitungsmissionen Voll. mit dem Dings machen. Wie lange geht das, bis das Spiel abstellt? Aber ich jetzt verlassen gemacht habe, ich kann einfach Anwendung schließen, oder? Mhm. Mhm. Ja, dann danke ich vielmals fürs Zuschauen und ja, schöne zusammen. Gleichfalls. Schlaf gut morgen. Good night zusammen, good night. Gute Nacht. Schlafe schön. Ist er schon weg? Ist weg. Hat dich nicht lieb. Nein, hat er nicht. Nein, Er hat nein. mich nicht lieb. Nein, nein. Nein, nicht weinen. Nicht weinen. Nein, nein. Sind schon alle Tränen versiegt. Okay. Ich habe gehört, die Tränen eines Murat Khan sind wie Diamanten. Ja, so in etwa in dem Stil. Haben auch den gleichen Wert, weil man sie als gute Fake-Diamanten verkaufen kann. Ah, hey, sie haben sogar das Zehnfache Wert. Ach so. Da habe ich wohl was Falsches gehört. Mhm. Hä? Da haben sie dir Humbug erzählt. So, ich kann auch Pferderennen machen. Tust du das? Okay. Ja, aber ich beende da jetzt auch mal den Stream. Also, in dem Fall. Ja, ich kann ja so später noch mal einen machen, falls wir noch lang machen. Easy. Oh, ich mach Also, in dem Fall. Moment, kommentiertes Kommentar. Ja, ich höre jetzt auf, ja. Genau, das siehst du richtig, Joseph. Also, in dem Fall, bis morgen. Danke fürs Zuschauen und hoffe, ihr habt Spass gehabt. Dort ist eine alte Oma am Automat, typisch. So, und damit verabschiedet sich der Ananaskopf. Bis morgen. Peace. Greenpeace J. Immer kommt er mir mit der alten Wahlgeschichte. Bis morgen, Leute. Ciao zusammen. Peace.